Willkommen bei Alexandria, wo Geschichte, Mythologie und Kulturen durch Hörbücher lebendig werden. Bitte abonnieren Sie, hinterlassen Sie ein Like und kommentieren Sie, um uns zu unterstützen. Kapitel 1 Von Trojanern zu Königen. Die mythischen Ursprünge Britanniens. Alfred der Große ist dafür bekannt, einer der Gründer der britischen Monarchie zu sein. Er war nicht der erste Herrscher, aber vor ihm gab es einige weniger bekannte Prinzen, die kleinere Teile des Königreichs regierten. Sie herrschten eher wie Stammesführer als englische Könige. Die britische Monarchie hat weltweit eine bedeutende Wirkung gehabt und Alfred der Große spielte eine Rolle bei ihrer Entstehung. Alfred folgte dem Prinzip der Erbfolge und widmete sein Leben dem Aufbau der starken Grundlagen, auf denen das britische Imperium errichtet wurde. Den Erzählungen über seinen Charakter und seine Taten zufolge, die wir für wahr halten, war er ein ehrlicher, gewissenhafter, selbstloser und zukunftsorientierter Staatsmann. Wenn das System der Erbfolge immer solche Führer für die Menschheit hervorgebracht hätte, hätte das Prinzip der Loyalität viel länger in der Welt Bestand gehabt. Dies hätte großen Nationen, die heute Republiken sind, eine erhebliche Menge an Mühe und Aufwand bei der Wahl ihrer Herrscher erspart. Obwohl die Herrschaft von König Alfred uns heute weit entfernt erscheinen mag, fand sie 800 Jahre nach Beginn der christlichen Ära statt. Wir haben zuverlässige historische Aufzeichnungen über das britische Reich während dieser 800 Jahre bis zur Zeit von Julius Caesar. Davor ist die Geschichte mit romantischen und fiktiven Erzählungen gefüllt, die als Geschichte präsentiert werden und weitere 800 Jahre bis zur Zeit Salomos zurückreichen. Somit liegt ein größerer Teil der Geschichte dieser bemerkenswerten Insel vor Alfreds Zeit als danach. Hinsichtlich des Interesses und der Bedeutung der Erzählung markieren jedoch Alfreds Leistungen und Beiträge den Anfang. Die Geschichtsschreibungen aller Nationen, sowohl der alten als auch der modernen, gehen immer zurück in die unbestimmten Regionen der Romantik und Fabel. Bevor die Künste und Buchstaben so weit fortgeschritten waren, dass öffentliche Ereignisse schriftlich festgehalten werden konnten, war die Tradition der einzige Weg, die Erinnerung an Ereignisse von einer Generation zur nächsten weiterzugeben. Unter Halbwilden verwandelt die Tradition alles, was sie berührt, in romantische und wunderbare Fiktion. Die Geschichten über die erste Entdeckung und Besiedlung Großbritanniens bieten gute Beispiele für diese mythischen Erzählungen. Hier ist eine von ihnen. Am Ende des Trojanischen Krieges ging Aeneas mit einer Gruppe von Trojanern fort, die mit ihm aus der Stadt entkommen waren. Nach vielen verschiedenen Abenteuern, wie sie von Vergil erzählt werden, kam er nach Italien und machte es zu seiner Heimat. Im Laufe der Zeit wurde er durch seinen Enkel Silvius der Urgroßvater von Brutus. Eines Tages, als Brutus in den Wäldern jagte, tötete er versehentlich seinen Vater mit einem Pfeil. Sein Vater war der König von Alba, einer Region in Italien in der Nähe des Ortes, an dem später Rom gebaut wurde. Dieser Unfall machte die Leute misstrauisch gegenüber Brutus und brachte ihn in Gefahr, sodass er das Land verlassen musste. Nachdem er eine Weile umhergewandert war, kam er schließlich nach Griechenland. Dort versammelte er eine Gruppe trojanischer Anhänger, die im Land umherirrten, und bildete mit ihnen eine Armee. Mit dieser primitiven Streitmacht kämpfte er gegen einen König namens Pandrasus und war im Krieg erfolgreich, wobei er Pandrasus als Gefangenen nahm. Als Ergebnis musste Pandrasus um Frieden bitten und es wurde ein ungewöhnlicher Friedensvertrag geschlossen. Pandrasus stimmte zu, Brutus seine Tochter Imogena zur Frau zu geben, zusammen mit einer Flotte von Schiffen als ihre Mitgift. Im Gegenzug würden Brutus und seine Anhänger ihre Flotte besteigen und fortsegeln, um in einem anderen Teil der Welt eine neue Heimat zu finden. Dieser Plan, bei dem ein König seine Freiheit und den Frieden für sein Königreich erkauft, indem er die Hand seiner Tochter dem Anführer einer Gruppe von Räubern anbietet, mag uns seltsam erscheinen,
war aber zu jener Zeit typisch. Imogena muss eine schwierige Wahl gehabt haben zwischen einem solchen Ehemann und einem solchen Vater. Brutus, zusammen mit seiner Flotte und seiner Braut, setzte die Segel und kam bald auf einer verlassenen Insel an. Dort entdeckten sie die Überreste einer Stadt. In dieser Stadt gab es einen alten Tempel, der Göttin Diana gewidmet war, der eine Statue der Göttin enthielt. Diese Statue konnte denen, die sie mit den richtigen Ritualen und Verfahren befragten, prophetische Antworten geben. Brutus suchte bei diesem Orakel Rat, wo er eine dauerhafte Siedlung gründen sollte. Seine Frage an das Orakel wurde in alter Poesie vorgetragen, die von einem Chronisten ins englische Reim übersetzt wurde, wie folgt. Brutus fragte: Göttin der Schatten und Jägerin, die du frei wandelst auf der beweglichen Kugel und durch den Ozean, auf deiner dritten Herrschaft, die Erde. Schau jetzt und sage, welches Land, welchen Ort des Friedens du mir zu finden befiehlst. Darauf antwortete das Orakel mit den folgenden Worten: Weit im Westen, im weiten Ozean, liegt ein Land jenseits des Reiches von Gallien, umgeben vom Meer, wo einst Riesen lebten. Jetzt leer, passt es zu deinem Volk, geh dorthin, dort wirst du ein dauerhaftes Zuhause finden. Es ist kaum nötig zu sagen, dass damit Großbritannien gemeint war. Brutus, den Anweisungen folgend, die das Orakel ihm gegeben hatte, setzte die Segel von der Insel und fuhr westwärts durch das Mittelmeer. Er kam zu den Säulen des Herkules, was in jenen Zeiten der Name für den Felsen von Gibraltar und das gegenüberliegende Vorgebirge auf der gegenüberliegenden Küste über die Meerenge hinweg war. Laut alten Erzählungen wurden diese Klippen von Herkules als Denkmäler errichtet, um die äußersten Punkte seiner Reisen nach Westen zu markieren. Brutus durchquerte die Meerenge und wandte sich dann nordwärts, der Küste Spaniens folgend. Nach vielen Strapazen und Gefahren bei der Überfahrt über den Atlantischen Ozean und die Biskaya erreichten sie schließlich die Küsten Großbritanniens. Sie landeten und erkundeten die Insel, die mit üppiger Vegetation und reichlich Früchten gefüllt war, aber keine Menschen lebten dort. Es gab wilde Tiere in den Wäldern und Überreste von Riesen in Höhlen und Verstecken. Diese Kreaturen waren den Menschen sehr unähnlich, wie Wölfe. Brutus und seine Anhänger kämpften gegen all diese Kreaturen. Sie zwangen die wilden Tiere, sich in die Berge von Schottland und Wales zurückzuziehen und töteten die Riesen. Gog Magog, der Anführer der Riesen, wurde von einem der Anhänger von Brutus von einer Klippe ins Meer geworfen. Die Insel Großbritannien liegt auf einem Breitengrad, der dem von Labrador ähnelt, das für sein kaltes Klima mit reichlich Eis und Schnee bekannt ist. Doch die Trojaner, die diese Insel erkundeten, entdeckten, dass es ein Gebiet von endlosem Grün, Fruchtbarkeit und Schönheit war. Obwohl die Insel in jüngerer Zeit als klein bezeichnet wird, stellten sie fest, dass ihre üppigen Felder und Wälder weit über das Meer hinausreichten. Mit einer Länge von fast 600 Meilen würde dieses Land fast als Kontinent gelten. Die Größe dieses getrennten Außenpostens der Erdoberfläche wäre als bedeutend angesehen worden, wenn nicht die bemerkenswerten Errungenschaften der Menschen gewesen wären. Diese Leistungen, die die ganze Welt bezeugt hat, haben die physische Größe ihres Territoriums im Vergleich dazu klein und unbedeutend erscheinen lassen. Für Brutus und seine Freunde schien das Land wie eine völlig neue Welt. Es war etwa 400 Meilen breit an der Stelle, wo sie landeten, und als sie nach Norden reisten, stellten sie fest, dass es weiterhin schön und fruchtbar war und sich weiter erstreckte, als sie zu erforschen gewagt hätten. Sie hätten weiter nach Norden gehen können, bis die Sommernächte kaum dunkel wurden, und sie hätten die gleiche Üppigkeit und Schönheit bis zum Ende gefunden. Der Süden der Insel bestand aus weiten, sanften Ebenen, während der Norden von grünen Bergen und reizvollen Tälern geprägt war. All diese Landschaften, ob Ebenen, Täler oder Berge, waren reichlich, wunderschön
und boten reichlich Ressourcen für Tiere, Bauernhöfe und Menschen. Brutus etablierte sich mit seinen Anhängern auf der Insel und gründete ein Königreich, womit er zum Begründer einer Dynastie wurde. Viele Geschichten werden über das Leben, die Errungenschaften und Konflikte seiner Nachfolger bis zur Zeit Caesars erzählt. Verschiedene Menschen beanspruchten ständig die Macht und kämpften miteinander. Ein Stamm führte Krieg gegen den anderen. Sie bauten Städte, obwohl sie wahrscheinlich nur einfache Ansammlungen von Hütten waren. Sie gründeten auch Festungen und benannten Flüsse nach Prinzen oder Prinzessinnen, die bei zufälligen Reisen ertranken oder aufgrund rivalisierender Thronanwärter. Die Aufzeichnungen enthalten zahlreiche Legenden, die nicht sehr interessant oder wertvoll sind. Die unterhaltsamste Geschichte in der Sammlung ist die berühmte Erzählung von König Lear. Es gab einen König namens Lear. Er gründete die Stadt, die heute Leicester heißt. Er hatte 3 Töchter namens Gonilla, Regana und Cordiella. Cordiella war die Lieblingstochter ihres Vaters, doch er war eifersüchtig auf ihre Zuneigung. Eines Tages rief er sie zu sich und verlangte eine Zusicherung ihrer Liebe. Die beiden ältesten Kinder antworteten, indem sie ihre tiefe Liebe zu ihrem Vater zum Ausdruck brachten. Sie behaupteten, dass ihre Liebe zu ihm stärker sei als alles andere, und sie meinten jedes Wort, das sie sagten, aufrichtig. Cordiella stand die ganze Zeit ruhig und still da, und als ihr Vater sie fragte, wie sie sei, antwortete sie: Vater, ich liebe dich, wie ich sollte. Was kann ein Vater mehr verlangen oder eine Tochter mehr versprechen? Diejenigen, die etwas anderes behaupten, schmeicheln nur. Der alte und kindische König war zufrieden mit der Liebe, die Gonilla und Regana zeigten. Er glaubte, dass Cordiella, die ehrlich war, herzlos und kalt sei. Er begann sie immer mehr zu vernachlässigen und entschied schließlich, ihr keinen Anteil an seinem Königreich zu geben. Stattdessen teilte er sein Königreich zwischen den anderen beiden auf und verheiratete sie mit Prinzen. Cordelia jedoch wurde die Frau eines französischen Prinzen, der verstand, dass demütige und ehrliche Wahrheit verlässlicher ist als leere und übertriebene Versprechungen. Der Prinz heiratete Cordiella, obwohl sie keine Mitgift hatte, und nahm sie mit auf den Kontinent. Der alte König verzichtete auf sein Königreich zugunsten seiner ältesten Töchter. Sie benutzten Tricks und Manipulationen, um ihm alles andere zu nehmen. Infolgedessen wurde er völlig von ihnen abhängig und musste abwechselnd bei ihnen leben. Aber das ist noch nicht alles. Ihre Ehemänner beeinflussten sie, den alten König mit Respektlosigkeit und Erniedrigung zu behandeln. Sein Leben wurde unerträglich und schließlich wurde er gezwungen, das Königreich zu verlassen. In seinem verzweifelten und bedürftigen Zustand suchte er Zuflucht und Schutz bei seiner abgelehnten Tochter Cordiella. Sie empfing ihren Vater herzlich und bereitwillig. Sie sammelte eine Armee, um ihm zu helfen, seine rechtmäßige Position zurückzugewinnen, und begleitete ihn nach England. Ihre Bemühungen waren erfolgreich. Der ehemalige König gewann seinen Thron zurück und regierte den Rest seines Lebens friedlich. Die Geschichte, obwohl nicht besonders außergewöhnlich, wurde von Shakespeare in einer seiner Tragödien verewigt. Jahrhunderte vergingen und schließlich überquerte Julius Caesar, ein mächtiger römischer Führer, den Kanal und kam nach England. Details zu dieser Invasion finden Sie in unserer Geschichte von Julius Caesar. Die Römer kontrollierten die Insel für einige Zeit 400 Jahre lang. Sie hielten jedoch während dieser Zeit keinen Frieden aufrecht. Sie standen häufig vor Schwierigkeiten und Konflikten mit den einheimischen Briten, die die Unterdrückung durch römische Generäle, die vorgaben zu regieren, nicht ertragen konnten. Eine der bedeutendsten Rebellionen, denen die Römer während ihrer stürmischen Herrschaft in Britannien gegenüberstanden, wurde von einer Frau geführt. Ihr Name war Boadicea. Boadicea sah, wie die meisten anderen Heldinnen, rau und unattraktiv aus. Sie war groß und hatte eine männliche Figur. Ihre Stimme klang rau und sie hatte ein wildes Aussehen. Ihr Haar war gelb.
Es hätte schön sein können, wenn es ordentlich frisiert gewesen wäre und von einem Gesicht umrahmt worden wäre, das einen sanften, für Frauen typischen Ausdruck hatte. Dann wäre es als golden beschrieben worden. Da es jedoch lose unterhalb ihrer Taille hing und im Wind flatterte, ließ es die Trägerin noch furchteinflößender wirken. Boadicea kümmerte sich jedoch darum, wie andere sie sahen. Sie wollte einen guten Eindruck auf sie machen, obwohl sie ihre eigene Art hatte, dies zu tun. In Anbetracht der Art der Menschen, die sie sahen, muss ihr Ansatz effektiv gewesen sein. Sie trug einen hellen und bunten Mantel mit einem Umhang, der darüber geknöpft war. Sie hatte auch eine große goldene Kette um den Hals und hielt einen verzierten Speer in der Hand. Mit ihrer Armee von 100.000 Soldaten stand sie vor ihnen und sprach leidenschaftlich, forderte sie auf, Rache an ihren Unterdrückern zu nehmen und mutig in die bevorstehende Schlacht zu ziehen. Boadicea hatte allen Grund, die Römer als ihre unerbittlichen Feinde zu sehen. Die Eindringlinge hatten ihr ihren Reichtum genommen, sie ihrer Macht beraubt, sie eingesperrt und brutalen Schlägen ausgesetzt. Sie hatten auch ihren Töchtern unvorstellbaren Schaden zugefügt. Diese Handlungen versetzten die verzweifelte Mutter in einen intensiven Zustand des Hasses, der sie dazu motivierte, entschieden nach Gerechtigkeit und Rache zu streben. Ihre Bemühungen waren jedoch vergeblich. Gegen die römischen Soldaten anzutreten, bedeutete, sich der mächtigsten und gnadenlosesten Streitmacht zu stellen, die die grausame Welt zu bieten hatte. Ihre Armee wurde besiegt, und in ihrer völligen Hoffnungslosigkeit beendete sie ihr eigenes Leben, indem sie Gift nahm. Durch diese Kämpfe kämpften die Römer und Briten über viele Generationen. Die Römer siegten in jeder Schlacht, bis die Briten schließlich lernten, sich ohne weiteren Widerstand zu ergeben. Während dieser Jahrhunderte tauchte ein neuer Feind auf, der sowohl für die Pikten als auch für die Schotten eine Bedrohung darstellte. Es waren gesetzlose Barbaren, die in den Bergen und Sümpfen Schottlands und Irlands lebten. Diese wilden Menschen drangen häufig in den südlichen Teil ein, um zu stehlen, zu brennen und zu zerstören. Sie wohnten in schwer zugänglichen Festungen, wie dunklen Tälern, steilen Bergen und abgelegenen Inseln mit felsigen Küsten und rauen Gewässern. Die römischen Armeen versuchten viele Male, sie aus ihren Verstecken zu vertreiben, aber sie hatten nicht viel Erfolg. Schließlich wurde eine Reihe von Forts quer über die Insel gebaut, in der Nähe der heutigen Grenze zwischen England und Schottland. Die römischen Generäle, die in Britannien das Kommando hatten, versuchten die Menschen in der südlichen Region zu schützen, indem sie diese Linie bewachten. Diese Menschen hatten schließlich gelernt, die römische Herrschaft friedlich zu akzeptieren. Einer der denkwürdigsten Vorfälle während der Zeit, als die Römer in Britannien herrschten, war, als einer der Kaiser den nördlichen Teil seines Königreichs besuchte. Der Kaiser hieß Severus. Er war in seinem eigenen Land mächtig und erfolgreich, aber sein Leben wurde durch ein großes Problem erschwert. Seine Söhne waren ungehorsam und stritten ständig miteinander. Severus beschloss, sie auf eine Reise nach Britannien mitzunehmen, um sie von Rom zu trennen. Ihr unmoralisches Verhalten demütigte sie selbst und ihren Vater. Zudem spielten die intensive Konkurrenz und der Hass, den sie füreinander empfanden, eine Rolle bei dieser Entscheidung. Er hoffte, dass dieser Tapetenwechsel ihnen helfen würde, anders zu denken und sie dazu inspirieren würde, sich auf bedeutungsvollere Ziele zu konzentrieren. Zu der Zeit, als Severus diese Expedition unternahm, war er alt und sehr krank. Er litt stark an Gicht, so dass er nicht normal reisen konnte und für den größten Teil des Weges auf einer Sänfte getragen werden musste. Er überquerte den Kanal mit seiner Armee und ließ einen seiner Söhne im südlichen Teil der Insel das Kommando übernehmen. Er führte den anderen Sohn und eine große Streitmacht an, entschlossen, tief nach Schottland vorzudringen und den Krieg mit den Pikten und Schotten effektiv zu beenden. Er hatte einige Erfolge, aber es reichte nicht aus. Seine Soldaten stießen während ihrer Mission auf zahlreiche Herausforderungen.
Sie blieben in nassen, schlammigen Gebieten stecken, gerieten in Hinterhalte und sahen sich aufgrund begrenzter Wasser- und Nahrungsmittelvorräte extremen Schwierigkeiten und Hunger gegenüber. Zudem waren sie häufig von ihren Feinden umgeben, was sie dazu zwang, in kleinen Gruppen zu kämpfen, wobei sie sich in einem erheblichen Nachteil befanden. Auch der alte und schwache General war ständig besorgt und beunruhigt über Bassianus, seinen Sohn, den er mit in den Norden genommen hatte. Die Unmoral und Aggressivität seines Charakters blieben trotz des neuen Standorts unverändert. Er schmiedete Pläne und Ränke gegen die Macht seines Vaters. Er schürte Rebellionen in der Armee. Er führte Aufstände an und schließlich wurde er dabei erwischt, wie er plante, seinen Vater zu töten. Severus, als er von dieser schrecklichen Tat erfuhr, rief seinen Sohn in sein Zelt. Er legte ein Schwert vor sich hin und drückte dabei seine Enttäuschung und seinen Zorn über das respektlose und undankbare Verhalten seines Sohnes aus. Severus schrie ihn wütend an: Wenn du mich töten willst, dann tu es jetzt. Hier stehe ich, alt, gebrechlich und hilflos. Du bist jung und stark und kannst es leicht tun. Ich bin bereit. Schlag zu. Natürlich hatte Bassianus Angst vor der Schelte seines Vaters und ging, ohne das Verbrechen zu begehen, zu dem er aufgefordert wurde. Sein Charakter blieb jedoch derselbe. Diese ständige Unruhe, zusammen mit all den anderen Schwierigkeiten, denen Severus ausgesetzt war, hinderten ihn daran, seine Feinde im Norden vollständig zu besiegen. Er schloss eine Art Friedensabkommen mit ihnen und zog nach Süden zu der bereits zuvor errichteten Linie befestigter Posten. Er beschloss, daraus eine dauerhafte Grenze zu machen, indem er eine Mauer darauf baute. Er beauftragte seine gesamte Armee mit dieser Aufgabe, und es heißt, dass er die Struktur in 1 oder 2 Jahren vollendete. Diese Mauer ist in der Geschichte als die Mauer des Severus bekannt, und sie war so stark und dauerhaft, dass noch heute einige Spuren davon zu sehen sind. Die Mauer erstreckte sich über die Insel, vom Tyne River bis zum Solway Firth, und deckte eine Distanz von fast 70 Meilen ab. Sie war 12 Fuß hoch und 8 Fuß breit, gebaut aus stabiler Mauerwerkskonstruktion auf beiden Seiten mit Steinfüllung in der Mitte. Wo sie Buchten oder Sümpfe durchquerte, wurden Pfähle als Fundament verwendet. Die Mauer allein war jedoch nicht genug zur Verteidigung. Sie sollte von Soldaten bewacht werden und diente als Möglichkeit, weniger Truppen zur Sicherung des Gebiets einzusetzen. Entlang der Mauer gab es große Festungen, die Stationen genannt wurden, in denen Soldaten stationiert waren. Diese Stationen zogen auch Handwerker und Arbeiter an, die kleine Städte um sie herum bauten. Zwischen den Stationen gab es kleinere Festungen, die Burgen genannt wurden. Diese dienten als Verteidigungs- und Treffpunkte im Falle eines Angriffs, beherbergten aber keine große Anzahl von Soldaten. Zwischen den Burgen gab es dann kleinere Türme, die als Wachtürme und Posten für Wachen dienten. So wurde die gesamte Mauer von bewaffneten Männern verteidigt. Die Gesamtzahl der Menschen, die diese außergewöhnliche Mauer verteidigten, soll 10.000 betragen haben. Es gab auf der Nordseite der Mauer einen breiten und tiefen Graben, um es dem Feind noch schwieriger zu machen, und auf der Südseite eine geräumige und gut ausgebaute Militärstraße. Diese Straße ermöglichte es, Truppen, Vorräte, Wagen und alle Arten von Gepäck leicht entlang der gesamten Linie zu transportieren. Die Mauer diente als guter Schutz, solange römische Soldaten dort waren, um sie zu verteidigen. Nach etwa 2 Jahrhunderten begann das Römische Reich selbst jedoch zu schwächeln, sogar in seiner Hauptstadt. Um ihre Hauptstadt vor der Zerstörung zu schützen, musste die Regierung ihre Armeen aus fernen Ländern zurückrufen. Die Mauer wurde dann den Briten überlassen, aber sie waren nicht in der Lage, sie zu verteidigen. Die Pikten und Schotten nutzten dies aus und setzten ihre Angriffe fort. Sie zerstörten die Burgen, machten Lücken in die Mauer und benutzten sogar Schiffe, um sie zu umgehen und ihre Plünderungen und Zerstörungen fortzusetzen.
Die Menschen in Britannien waren in großer Not und baten die Römer wiederholt um Hilfe. Sie erhielten gelegentlich und vorübergehend Unterstützung von den Römern. Doch schließlich verschwand jede Hoffnung auf Hilfe von den Römern. Die Briten, die ihre verzweifelte Lage erkannten, hatten keine andere Wahl, als zu einer drastischen Lösung zu greifen, die im nächsten Kapitel erklärt wird. Kapitel 2: Die Geburt der angelsächsischen Herrschaft. Einige Familien haben eine starke Tradition von Intelligenz und Ehrgeiz, die über viele Generationen hinweg weitergetragen wird, während andere eher zu Freundlichkeit und einer tiefen emotionalen Natur neigen. Jeder, der sich die Familien ansieht, die er kennt, wird feststellen, dass die Familieneigenschaften und Ähnlichkeiten nicht nur physisch sind, sondern sich auch auf die Persönlichkeiten und Fähigkeiten jedes Familienmitglieds erstrecken. Andere wiederum zeigen natürliche Neigungen zu außergewöhnlicher körperlicher Stärke und Zähigkeit sowie Fähigkeiten für muskuläre Anstrengung und Ausdauer. Trotz der verschiedenen Ausnahmen und Unregelmäßigkeiten, die mit diesen Unterschieden verbunden sind sie tief verwurzelt und beständig, wenn sie existieren. Sie werden nicht wesentlich durch äußere Faktoren allein beeinflusst. Stattdessen sind sie in verborgenen Prinzipien verwurzelt, die mit dem Ursprung des Lebens und der Art und Weise, wie es von den Eltern auf die Kinder übertragen wird, zusammenhängen, welche Philosophen noch nicht vollständig erforschen konnten. Die gleichen einzigartigen Qualitäten, die wir in Familien sehen, sind auch in verschiedenen Nationen und Rassen zu erkennen. Physiologen glauben, dass es 5 Hauptgruppen von Rassen gibt, die sich durch unterschiedliche körperliche und geistige Merkmale auszeichnen. Diese Merkmale werden von den Eltern auf die Kinder weitergegeben und können durch Erziehung und äußere Einflüsse beeinflusst werden, aber sie können nicht grundlegend verändert werden. Vergleichen Sie zum Beispiel die indische und die afrikanische Rasse. Sie haben jeweils lange Zeit auf ihrem Kontinent gelebt und dabei unterschiedliche Klimata und äußere Einflüsse erfahren. Sie unterscheiden sich völlig voneinander in Bezug auf das äußere Erscheinungsbild und die Überzeugungen. So wie ein Wolf nicht in einen Hund verwandelt werden kann, indem man ihn zähmt, oder ein Hund nicht zum Tiger werden kann, indem er im Wald lebt, können sich diese Rassen nicht ineinander verwandeln. Der Unterschied ist noch größer zwischen diesen Rassen und der kaukasischen Rasse. Diese Rasse könnte als die europäische Rasse bezeichnet werden, aber einige Nationen aus Asien und Afrika gehören ebenfalls dazu, wie die Perser, Phönizier, Ägypter, Karthager und Türken. Alle Nationen dieser Rasse, ob europäisch oder afrikanisch, teilen physische Merkmale wie die Kopfform und die Hautfarbe. Sie sind auch bekannt für ihren Intellekt, ihre Energie, Entschlossenheit und ihren Stolz, die immer ihre Umstände geprägt haben. Es ist unbestreitbar, dass es innerhalb der afrikanischen Rasse großartige Beispiele für Menschlichkeit gegeben hat. Jedoch gibt es einen klaren und dauerhaften konstitutionellen Unterschied zwischen ihnen und der kaukasischen Rasse. Dies wird dadurch deutlich, dass beide Rassen ihre jeweiligen Kontinente seit 2000 Jahren ohne nennenswerte Einflüsse von anderen bewohnt haben. Während keine Nation der afrikanischen Rasse über ein niedriges Zivilisationsniveau hinausgekommen ist, sind mehr als 50 verschiedene und unabhängige Zivilisationen unter der kaukasischen Rasse entstanden und erblüht. Tausende von Jahren hat die kaukasische Rasse beständig die gleichen Merkmale und unerschütterliche Stärke in allen Situationen gezeigt. Sie hat es immer geschafft, Katastrophen, Kriege, Krankheiten, Hungersnöte und Dunkelheit zu überwinden. Sie hat sich nie über lange Zeiträume in einem Zustand der Verelendung oder Barbarei befunden. Derzeit gibt es keine barbarischen Menschen innerhalb dieser Rasse, und das ist seit Jahrhunderten so. Fast alle großen Errungenschaften in der Geschichte wurden von dieser Gruppe von Menschen erreicht. Sie haben jeder Epoche und jedem Land, an dem sie teilgenommen haben,
durch ihre bemerkenswerten Taten, Entdeckungen und Leistungen Ruhm gebracht, angetrieben durch ihre intellektuellen Fähigkeiten. Als Ägypter bauten sie die Pyramiden und errichteten massive Monolithe, die auch nach 30 Jahrhunderten noch perfekt erhalten sind. Als Phönizier bauten sie Schiffe, beherrschten die Navigation und erkundeten alle bekannten Meere ohne die Hilfe von Kompass oder Karte. Als Griechen schufen sie wunderschöne architektonische Entwürfe, schnitzten Skulpturen in Marmor und schrieben Gedichte und Geschichten, die seitdem von der Welt bewundert werden. Als Römer hatten sie eine gut organisierte Armee, die über 50 Nationen und 100 Millionen Menschen herrschte. Sie wurden von einem obersten Führer angeführt, dessen prächtige Paläste und Denkmäler noch heute existieren. In der gesamten Geschichte sind die Römer immer durch ihre Energie, Aktivität und Intelligenz aufgefallen, unabhängig von der Sprache, die sie sprachen, oder der Zeitperiode, in der sie lebten. Sie erfanden den Buchdruck und schufen dauerhafte Aufzeichnungen der Vergangenheit in jedem Land, das sie besetzten. Sie erkundeten den Himmel und berechneten genau komplexe Himmelsbewegungen. Sie studierten die Erde gründlich, organisierten und klassifizierten die große Vielfalt an Pflanzen, Tieren und Mineralien, die auf ihrer Oberfläche zu finden sind. Sie nutzten die Kraft des Dampfes und des fallenden Wassers, um Nahrung und Kleidung für die Menschheit effizient zu produzieren. Sie nutzten sogar die starken Winde des Ozeans, um Waren zu transportieren und Komfort und Wohlstand in alle Ecken der Welt zu bringen. Die kaukasische Rasse hat immer die gleichen wichtigen Merkmale gezeigt, die auf eine angeborene und konstante Überlegenheit hindeuten. Es gibt jedoch auch einige Unterschiede zwischen den verschiedenen Zweigen dieser Rasse, die durch unterschiedliche Umstände und ähnliche konstitutionelle Variationen erklärt werden können. Diese Unterschiede unterscheiden einen Zweig vom anderen, genauso wie die gesamte kaukasische Rasse sich von anderen Rassen unterscheidet, mit denen wir sie verglichen haben. Als Angelsachsen behaupten wir, dass die Angelsachsen allen anderen Zweigen der kaukasischen Rasse überlegen sind. Die Angelsachsen begannen als Piraten und Räuber, bekannt für ihre extremen und gefährlichen Aktivitäten. Ihr Ruf, energisch, unternehmungslustig und wagemutig im Kampf zu sein, ist keine neue Entwicklung. Schon vor der Zeit Alfreds waren ihre Vorfahren berühmt und gefürchtet, wohin sie auch gingen, vor mehreren Jahrhunderten. Alle Historiker jener Zeit beschreiben sie als anders als ihre Nachbarn in Bezug auf ihre Energie, starken Charakter, überlegene geistige und körperliche Fähigkeiten und ihren abenteuerlichen Geist. Sie bauten Schiffe und segelten mutig auf den Gewässern der Nordsee oder der Ostsee zur Eroberung oder Plünderung. Genauso wie ihre Nachkommen auf den britischen Inseln und an den Atlantikküsten kümmerten sie sich bei diesen Fahrten nicht um die Jahreszeit oder das Wetter. Sie wählten oft stürmisches Wetter, um ihre Feinde zu überraschen. Sie bauten kleine Boote aus Weidenruten und bedeckten sie mit Fellen. In diesen zerbrechlichen Flotten wagten sie sich auf die stürmischen Gewässer der Nordsee. Während dieser Expeditionen nahmen alle gemeinsam teil und hatten ein gemeinsames Interesse. Die Anführer arbeiteten Seite an Seite mit den Männern, erlebten die gleichen Strapazen und Gefahren, während die Männer an den Entscheidungen und Strategien der Anführer beteiligt waren. Ihre Intelligenz, Energie, ihr Mut und ihre Klugheit machten sie in allem, was sie versuchten, erfolgreich. Wenn sie kämpften, gewannen sie. Wenn sie ihre Feinde verfolgten, fingen sie immer. Wenn sie flohen, gelang es ihnen immer zu entkommen. Sie trugen lose Kleidung und langes Haar, das auf ihren Schultern hing. Sie waren geschickt im Herstellen von Waffen, die besser waren als die der anderen, was ihnen einen großen Vorteil gegenüber anderen Nationen in jener Zeit verschaffte. Es gab zwei weitere Ähnlichkeiten zwischen der Ursprungsgruppe in ihrer frühen Form und ihren heutigen sozialen Nachkommen. Eine war ihr starker Glaube an die Treue in der Ehe und ihr hartes Urteil über jegliche Verletzungen weiblicher Tugend.
Wenn eine Frau ihre Ehegelübde brach, wurde sie gezwungen, Selbstmord durch Erhängen zu begehen. Ihr Körper wurde dann öffentlich verbrannt und die Person, die ihr bei der Tat geholfen hatte, wurde über den Aschen hingerichtet. Die alten Angelsachsen und ihre modernen Nachfahren teilten einen starken Stolz. Sie konnten niemals etwas wie Aufgeben ertragen. Obwohl sie manchmal überwältigt wurden, wurden sie nie besiegt. Selbst wenn sie gefangen genommen und als Gefangene gehalten wurden, konnte ihr unbeugsamer Geist niemals wirklich unterworfen werden. Die Römer zwangen ihre Gefangenen manchmal, als Gladiatoren zur Unterhaltung der Bürger zu kämpfen. Einmal entschieden sich 30 Angelsachsen, die gefangen genommen und zu diesem Zweck festgehalten wurden, dafür, sich zu erwürgen, anstatt diese Erniedrigung zu akzeptieren. Die gesamte Nation zeigte konsequent einen unnachgiebigen Willen, allen Arten von Gefahren zu begegnen und zahlreiche Härten zu ertragen, anstatt sich zu ergeben oder sich irgendeiner anderen Autorität zu beugen, außer derjenigen, die sie zu ihrem Nutzen selbst etabliert hatten. Ihre Nachkommen, ob in England oder Amerika, besitzen immer noch einen ähnlichen Geist. Die Ankunft einer Gruppe wilder und entschlossener Barbaren auf einer kleinen Insel in der Nähe des Flusses Thames gilt als bedeutendes Ereignis in der englischen Geschichte. Dieses Ereignis wird als der Beginn der britischen Größe und Macht gefeiert. Vor diesem Ereignis reicht die Geschichte Englands zurück bis zu den Konflikten zwischen den Römern und den einheimischen Briten sowie den Angriffen der Pikten und Schotten. Nach der Ankunft der Angelsachsen jedoch verschwanden all diese einheimischen Völker allmählich und wurden durch die neuen Siedler ersetzt. Die heutige Monarchie hat ihren Ursprung in angelsächsischen Wurzeln. Alles, was vor der Ankunft dieser neuen Abstammung geschah, ist vergleichbar mit der Geschichte der amerikanischen Ureinwohner vor der Ankunft der englischen Pilger. Die Landung der Pilger auf Plymouth Rock wird als der Ausgangspunkt der Geschichte der amerikanischen Republik angesehen, während die Ankunft der angelsächsischen Abenteurer auf der Insel Thanet den Ursprung der britischen Monarchie markiert. Dieses Ereignis ist ein bedeutender Meilenstein in der fernen Vergangenheit, auch wenn es jetzt vage und weit entfernt erscheinen mag. Und doch, obwohl das Ereignis eine so bedeutende Auswirkung und weitreichende Folgen hatte, erschien es zur damaligen Zeit als klein und unbedeutend. Anfangs gab es nur 3 Schiffe. Die Berichte unterscheiden sich hinsichtlich ihrer Größe und Natur. Einige Berichte erwähnen, dass sie 300 Männer transportierten, während andere vermuten, dass die Anzahl der Menschen, die bei der ersten Landung ankamen, 3000 betrug. Dies mag jedoch unmöglich erscheinen, da keine 3 Schiffe, die zu dieser Zeit gebaut wurden, eine so große Anzahl von Menschen befördern konnten. Wir können daher davon ausgehen, dass die erwähnte Zahl diejenigen einschließt, die bei früheren Expeditionen ankamen und vom Historiker zusammengefasst wurden. Alternativ ist es möglich, dass mehrere andere Schiffe oder Transporte die 3 Schiffe begleiteten, die die Geschichte speziell als die ersten ankommenden Schiffe erinnert. Wir wissen sehr wenig über die Form und Größe der Boote, die diese Seefahrer in der Antike für die Navigation auf den britischen Meeren benutzten. Sie wurden Thule genannt, obwohl der Name in alten Aufzeichnungen manchmal auch als Zeols und auf andere Weise geschrieben wird. Diese Boote waren ziemlich groß und robust, in der Lage, raue Bedingungen auf See zu überstehen. Sie stellten sich furchtlos jedem Sturm oder jeder Gefahr, sei es im Winter oder Sommer, auf den stürmischen Gewässern der Nordsee. Die Namen der Kommandanten, die die Expedition anführten, die zuerst landete, sind überliefert, und sie haben, wie man es erwarten würde, weit verbreiteten Ruhm erlangt. Diese Kommandanten waren Hengist und Horsa, die Brüder waren. Der Ort, an dem sie landeten, war die Insel Thanet. Thanet ist ein Stück Land, das sich an der Mündung des Flusses Thames auf seiner südlichen Seite befindet. Es ist ein Vorgebirge, das sich ins Meer erstreckt und das Kap auf der Südseite der durch die Flussmündung gebildeten Flussmündung bildet.
Der am weitesten entfernte Landpunkt wird North Foreland genannt. Es ist den Seeleuten weltweit gut bekannt, weil es der Punkt ist, den viele Schiffe, die die Thames verlassen, passieren müssen, wenn sie nach Süden in Richtung Frankreich, Mittelmeer, Indien und Amerika fahren. Das North Foreland, das sich auf der Insel Thanet befindet, ist der entfernteste Punkt der Insel. Es ist jedoch eher ein Teil des Festlands als eine separate Insel. Es wird nur durch einen schmalen Bach oder Flusslauf vom Festland getrennt. In der Vergangenheit war dieser Bach breiter und schiffbar, aber jetzt ist er fast durch Sand und Sediment blockiert und ausgelöscht. Diese Partikel werden vom Fluss Themse heruntergetragen und vom Wellengang des Meeres in den Bach gedrückt. Zur Zeit von Hengist und Horsa war der Bach groß genug, um als Hafen für ihre Schiffe zu dienen. Sie kamen in einer Stadt namens Ebbsfleet an, die jetzt weiter landeinwärts liegt. Es besteht eine gewisse Unsicherheit darüber, warum Hengist und Horsa zuerst an die englische Küste kamen. Es ist nicht klar, ob sie auf einem räuberischen Feldzug kamen, ob sie durch schlechtes Wetter an die Küste getrieben wurden oder ob sie vom britischen König eingeladen wurden. Solche Gruppen von Angelsachsen hatten zweifellos schon früher in ähnlichen Situationen Besuche gemacht und waren dann nach kurzen Ausflügen ins Landesinnere zu ihren Schiffen zurückgekehrt und wieder abgesegelt. In diesem Fall jedoch trafen sie auf eine einzigartige und außergewöhnliche politische Situation in dem Land, in das sie gekommen waren. Diese Situation führte dazu, dass sie ihren Aufenthalt verlängerten und schließlich eine starke Präsenz im Land etablierten. Infolgedessen wurden sie und ihre Anhänger und Nachkommen die absoluten Herrscher des Landes und haben die Kontrolle bis heute beibehalten. Die Gründe für ihre dauerhafte Macht waren folgende. Der König von Britannien zu dieser Zeit hieß Vortigern. Als die Angelsachsen ankamen, standen er und seine Regierung vor vielen Schwierigkeiten und Gefahren durch die Angriffe der Pikten und Schotten. Anstatt mit erhöhter Wachsamkeit und Energie zu reagieren, wie Alfred es später unter ähnlichen Umständen tun würde, verfiel Vortigern wie schwache Gemüter oft in Verzweiflung. Er gab sich Ausschweifungen und Laster hin und versuchte seinem geistigen Kummer durch die Suche nach Vergnügungen zu entfliehen. Solche Männer sind bereit, Hilfe oder Rettung von jeder Quelle und zu jedem Preis zu suchen. Anstatt die angelsächsischen Eindringlinge als neue Feinde zu sehen, dachte Vortigern daran, sie um Unterstützung zu bitten. Er schlug vor, ihnen ein großes Stück Land in dem Gebiet zu geben, in dem sie angekommen waren, unter der Bedingung, dass sie ihm in seinen Kämpfen gegen seine anderen Feinde halfen. Hengist und Horsa akzeptierten den Vorschlag. Sie führten ihre Anhänger in den Kampf und besiegten Vortigerns Feinde. Sie kehrten in ihre Heimat zurück und luden neue Abenteurer ein, sich ihnen anzuschließen. Vortigern war mit dem Erfolg seines Plans zufrieden. Die Pikten und Schotten wurden in ihre Festungen in den weit nördlichen Bergen zurückgedrängt, und die Briten gewannen ihr Land mit Hilfe und Schutz ihrer neuen Verbündeten friedlich zurück. In der Zwischenzeit etablierten und festigten sich die Angelsachsen rasch im südöstlichen Teil der Insel, den Vortigern ihnen gegeben hatte. Diese Region ist heute als Grafschaft Kent bekannt. Hengist, ihr Anführer, vergrößerte seinen Einfluss auch durch eine kluge Heiratsallianz. Er hatte eine Tochter namens Rowena, die schön und talentiert war. Hengist lud sie ein, nach England zu kommen, und als sie ankam, veranstaltete er ein opulentes Fest für König Vortigern und andere wichtige Gäste. Während des Festes, als der König vom Weingenuss begeistert war, kam Rowena, um ihm mehr Wein anzubieten. Der König war, wie Hengist erwartet hatte, von ihrer Schönheit und Anmut beeindruckt. Als der König erfuhr, dass sie Hengists Tochter war, bat er um ihre Hand zur Heirat. Hengist lehnte zunächst ab, stimmte aber schließlich zu, nachdem er vorgab, gegen die Bitte des Königs zu sein. Dies ist die Geschichte, die einige alte Chronisten erzählen. Moderne Historiker sind geteilter Meinung darüber, ob sie wahr ist
oder ein Mythos. In jedem Fall wuchs die Macht von Hengist und Horsa im Laufe der Zeit, was bei den Briten Besorgnis hervorrief, die befürchteten, dass ihre neuen Verbündeten stärker werden könnten als ihre früheren Feinde. Dies führte zu Konflikten und schließlich zu Krieg. Der Krieg dauerte 2 Jahrhunderte, wobei die Angelsachsen ständig an Boden gewannen und die Briten verloren. Aufgrund der geistigen und körperlichen Überlegenheit der angelsächsischen Rasse errangen sie fast überall und fast immer mit nur wenigen Ausnahmen den Sieg. Es gab manchmal Friedensperioden und Momente der Freundlichkeit, die jedoch nur vorübergehend waren. Bei einer dieser Gelegenheiten wurde Hengist beschuldigt, König Vortigern verraten zu haben. Er lud König Vortigern und 300 seiner Offiziere zu einem Fest ein. Während des Festes brach ein Kampf aus und die Sachsen, die eine größere Streitmacht hatten, töteten alle Briten. König Vortigern wurde gefangen genommen und als Gefangener gehalten, bis er ein Lösegeld bezahlte, indem er seinem Entführer 3 Provinzen überließ. Hengist rechtfertigte seine Forderung, indem er die Briten dafür verantwortlich machte, den Kampf begonnen zu haben. Es ist durchaus möglich, dass sie auch eine gewisse Schuld hatten. König Artus, eine berühmte Gestalt, deren Ritter der Tafelrunde in Liedern und Geschichten bekannt sind, lebte und blühte während der Kriege zwischen den Sachsen und den Briten. Er war ein König der Briten und vollbrachte erstaunliche Taten von Stärke und Tapferkeit. Er war sehr groß und stark und sehr mutig. Er tötete Riesen, besiegte die wildesten Tiere, errang glänzende Siege in Schlachten, unternahm lange Reisen in fremde Länder und unternahm einmal eine Reise nach Jerusalem, um das Heilige Kreuz zu holen. Seine Frau war eine schöne Dame, die Tochter eines Anführers von Cornwall. Ihr Name war Guinevere. Als er von einer seiner langen Reisen zurückkehrte, entdeckte er, dass sein Neffe Medrawd während seiner Abwesenheit ihr Herz gewonnen hatte, was zu einem Kampf zwischen ihm und Medrawd führte. Der Kampf fand an der Küste von Cornwall statt. Beide Seiten wurden besiegt. Arthur wurde schwer verletzt. Sie trugen ihn vom Schlachtfeld zu einem Boot und reisten die Küste entlang, bis sie einen Fluss erreichten. Sie segelten den Fluss hinauf, bis sie die Stadt Glastonbury erreichten. Dort vertrauten sie den noch atmenden Körper treuen Freunden an, aber der tödliche Schlag war bereits ausgeführt. Der große Held starb, und sie begruben seinen Körper auf dem Friedhof von Glastonbury, sehr tief unter der Erde, um ihn vor dem Zorn und der Rache der Sachsen zu schützen. Arthur war ein erbitterter und unerbittlicher Feind der Sachsen gewesen. Er hatte 12 große Schlachten gegen sie geführt und jede einzelne gewonnen. Der Legende nach hatte er in einer dieser Schlachten an nur einem Tag persönlich 470 Männer getötet. 500 Jahre nach seinem Tod hörte König Heinrich II. Eine Geschichte von einem alten britischen Dichter, dass Arthurs Körper in der Abtei von Glastonbury begraben sei. Der Dichter sagte, dass die Grabstätte durch kleine Pyramiden markiert sei und dass der Körper in einem einfachen Sarg aus Eiche zu finden sei. König Heinrich ordnete eine Suche an. Die Menschen in England hatten jahrhundertelang Geschichten erzählt und die Abenteuer von König Arthur gepriesen, sodass großes Interesse daran bestand, seine Überreste zu finden und zu identifizieren. Die Suchenden fanden die Pyramiden auf dem Friedhof der Abtei. Sie gruben dazwischen und erreichten schließlich einen Stein. Unter dem Stein war ein Bleikreuz mit der lateinischen Inschrift: Hier liegt der Körper von König Arthur begraben. Weiter unten erreichten sie schließlich einen großen Sarg, der aus dem Stamm einer Eiche gefertigt war. Im Inneren des Sarges befand sich ein menschliches Skelett von ungewöhnlich großer Größe. Der Schädel war sehr groß und hatte 10 Wunden. 9 der Wunden waren verheilt, wie durch die Knochenverhärtungen angezeigt wurde, was darauf hindeutet, dass sie zu Lebzeiten der Person entstanden waren. Die 10. Wunde blieb in einem Zustand, der darauf hinwies, dass sie die Todesursache war.
Die Knochen von Arthurs Frau wurden in der Nähe ihres Mannes gefunden. Das Haar sah perfekt aus, als es gefunden wurde, mit all der Frische und Schönheit des Lebens. Doch ein Mönch der Abtei berührte es während der Ausgrabung, und es zerfiel zu Staub. Dies sind die Geschichten, die die alten Chroniken über König Arthur, den letzten und größten Herrscher der alten britischen Ureinwohner, erzählen. Es ist interessant zu bemerken, dass es unter Historikern noch immer Debatten darüber gibt, ob König Arthur existiert hat, trotz all der früher erwähnten Details über sein Leben und seinen Tod. Kapitel 3 – Die Ankunft der Dänen. Die Angelsachsen, angeführt von Hengist und Horsa, kamen 449 nach Britannien. Es dauerte über 200 Jahre, bis die Briten vollständig besiegt waren und die sächsische Herrschaft über die gesamte Insel etabliert wurde. Nach ein paar weiteren Jahrhunderten mussten die Angelsachsen gegen eine neue Gruppe von Invasoren namens Dänen verteidigen, die von jenseits der Nordsee kamen. Die Sachsen waren bei der Besiedlung ihrer zivilen Ordnung nicht unter einer zentralen Regierung vereint. Stattdessen wurde das englische Territorium in 7 oder 8 separate Königreiche aufgeteilt. Jedes Königreich hatte seine eigene Herrscherdynastie oder Königslinie. Die Königreiche hatten unterschiedliche Grade von freundschaftlichen Beziehungen und Allianzen untereinander. Dieses Regierungssystem ist in der Geschichte als die sächsische Heptarchie bekannt. Die Fürsten dieser verschiedenen Dynastien zeigten die gleichen Qualitäten von Kühnheit und Energie in ihrem Umgang miteinander und mit fremden Mächten, was das Verhalten ihrer Vorgänger widerspiegelte. Sogar die Königinnen und Prinzessinnen zeigten Mut und Entschlossenheit und bewiesen damit, dass die Eigenschaften des angelsächsischen Blutes auch dann stark blieben, wenn sie von Frauen geerbt wurden. Zum Beispiel gibt es eine bemerkenswerte Geschichte über eine dieser sächsischen Prinzessinnen. Es gab einen König in Europa, dessen Ländereien sich zwischen dem Rhein und der Nordsee befanden, der sie mit seinem Sohn Radiger verheiraten wollte. Die Prinzessin stimmte zu, und die Vereinbarung wurde abgeschlossen. Der König starb bald, aber bevor er starb, änderte er seine Meinung über die Heirat seines Sohnes. Es stellte sich heraus, dass er eine zweite Frau geheiratet hatte, die die Tochter eines mächtigen Königs der Franken war, eines starken Volkes vom Kontinent. Da sein Sohn aufgrund des bevorstehenden Todes seines Vaters unerwartet den Thron erben würde, brauchte er die sofortige Unterstützung einer mächtigen Allianz. So riet der König ihm, auf die Heirat mit der sächsischen Prinzessin zu verzichten und stattdessen eine Verbindung mit den Franken zu bilden, wie er es getan hatte. Der Prinz stimmte diesem Plan zu, und nach dem Tod seines Vaters heiratete er seine Stiefmutter, die frühere Frau seines Vaters. Obwohl diese Verbindung heute als äußerst ungewöhnlich angesehen würde, schien sie damals nichts Außergewöhnliches zu sein. Die angelsächsische Prinzessin war sehr wütend über diesen Bruch seines versprochenen Glaubens durch ihren Freier. Sie sammelte eine Armee, bereitete eine Flotte vor und segelte mit der Streitmacht, die sie versammelt hatte, über die Nordsee, um den untreuen Radiger zu konfrontieren. Ihre Flotte fuhr in die Mündung des Rheins, und ihre Soldaten landeten, wobei sie anführte. Sie teilte ihre Armee in 2 Teile auf. Ein Teil blieb als Wache in ihrem Lager bei ihr, das sie in der Nähe des Ortes aufschlug, an dem sie gelandet war. Der andere Teil wurde ausgesandt, um Radiger zu finden und anzugreifen, der in einem Zustand der Alarmbereitschaft seine Truppen sammelte, aufgrund der plötzlichen und unerwarteten Bedrohung. Mit der Zeit kehrte diese Gruppe zurück und berichtete, dass sie Radiger getroffen und gegen ihn gekämpft hätten und ihn vollständig besiegt hätten. Sie kamen zurück und feierten ihren Sieg, in der Annahme, dass der untreue Liebhaber für das, was er getan hatte, gut bestraft worden war. Die Prinzessin war jedoch nicht erfreut über ihren Erfolg und befahl ihnen zurückzukehren und Radiger als Gefangenen zu fangen. Sie befolgten ihre Befehle,
und fingen ihn nach einer Verfolgung in einem Wald und brachten ihn ins Lager der Prinzessin. Er flehte um sein Leben und versuchte zu erklären, warum er den Vertrag gebrochen hatte, indem er von seiner verzweifelten Lage und den letzten Wünschen seines Vaters sprach. Die Prinzessin sagte, sie sei bereit, ihm zu vergeben, wenn er nun ihre Rivalin loswerden und das tun würde, was er ihr versprochen hatte. Radiger stimmte dieser Bitte zu. Er beendete seine Ehe mit seiner Frankengattin und heiratete stattdessen die angelsächsische Dame. Obwohl das angelsächsische Volk weiterhin denselben bemerkenswerten Geist und die gleiche Energie in allem zeigte, was es tat, und im Allgemeinen den gleichen Erfolg erzielte wie von Anfang an, traf es schließlich auf einen gewaltigen Gegner in den Dänen. Es ist jedoch wichtig zu beachten, dass der Begriff Dänen in der Geschichte nicht ausschließlich Menschen aus Dänemark bezeichnet. Sie kamen aus verschiedenen Orten entlang der Nord- und Ostsee. Sie lebten auf dem Meer statt auf dem Land. Sie waren eine Gruppe mutiger und furchterregender Seefahrer, ähnlich wie die Angelsachsen 2 Jahrhunderte zuvor. Es gibt viele unglaubliche Geschichten über ihren Mut und ihre aggressiven Gewohnheiten. Sie blieben in den Buchten entlang der Küsten Schwedens und Norwegens und auf den Inseln, die den Zugang zur Ostsee blockieren. Sie waren in großen Gruppen organisiert, die jeweils von einem Anführer geleitet wurden, der als Seekönig bezeichnet wurde, weil ihre Territorien größtenteils zum Meer gehörten. Sie bauten oder kauften ihre Boote am Ufer und suchten bei Stürmen Schutz unter den Inseln und in den Buchten, aber sie waren stolz darauf, niemals in Häusern zu leben oder die Annehmlichkeiten oder Freuden des Landes in irgendeiner Weise zu erleben. Sie gingen überall hin, um zu erobern und zu stehlen, und sie waren stolz auf ihre gewalttätigen und ungerechten Taten. Es galt als ehrenhaft, sich ihrer Gruppe anzuschließen. Führer und Adlige, die auf dem Land lebten, schickten ihre Söhne zu diesen Piratenbanden, um Macht, Reichtum und Ruhm zu erlangen. Dies wurde als ein Weg angesehen, Erfolg und Anerkennung zu erlangen, ähnlich wie angesehene Militär- oder Marineoffiziere heutzutage für eine angesehene ausländische Regierung dienen würden. Neben den mächtigen Führern dieser Gruppen kommandierten viele kleinere Häuptlinge einzelne Schiffe oder kleine Geschwader. Diese waren in der Regel die jüngeren Söhne von Herrschern oder Häuptlingen, während ihre älteren Brüder zu Hause blieben, um den Thron oder das Familienvermögen zu erben. So wie es heute in Europa als beschämend gilt, dass Mitglieder von Adelsfamilien sich ehrenhafter Arbeit widmen, konnten sie rauben und töten ohne Schande, aber sie konnten nicht arbeiten. Rauben und Töten brachten ihnen Ruhm, während Gutes tun oder in irgendeiner Weise nützlich sein ihnen Schande brachte. Diese jüngeren Söhne gingen auch in sehr jungen Jahren zur See. Sie wurden oft im Alter von 12 Jahren geschickt, damit sie sich an die rauen Bedingungen und Gefahren ihrer Kämpfe sowie an die Winterstürme gewöhnen konnten. Dies würde sie auf die körperlichen Anforderungen vorbereiten, die das Meer von denen verlangt, die sich wagen, darauf zu fahren. Wenn sie zurückkamen, wurden sie entweder mit Respekt und Ehre empfangen oder ignoriert und beschämt, je nachdem, wie viel Beute und Spoils sie zurückgebracht hatten. Während der Sommermonate bereiteten die Könige selbst Seestreitkräfte für ähnliche Expeditionen vor und rüsteten sie aus. Sie segelten entlang der Küsten des Meeres und suchten nach ungeschützten Gebieten zum Angriff. Dann plünderten sie Städte, setzten Burgen in Brand, stahlen Wertgegenstände, nahmen Menschen gefangen, um sie zu versklaven, entführten Frauen und verletzten in einigen Fällen wehrlose Kinder mit ihren Speeren auf äußerst grausame und erschreckende Weise. Wenn sie nach Hause zurückkehrten, stellten sie vielleicht fest, dass ihre Burgen niedergebrannt und ihre Häuser ohne Dächer geblieben waren, aufgrund eines Angriffs einer ähnlichen Gruppe. So waren die Meere Westeuropas in der Vergangenheit und Gegenwart voller Flotten von Schiffen. In jenen Tagen waren die Schiffe jedoch nicht im friedlichen Handel tätig, transportierten Waren und wurden von harmlosen Seeleuten bemannt. Stattdessen waren sie mit Waffen beladen
und von gefährlichen Piraten bemannt, die von allen gefürchtet und verachtet wurden. Einer der ersten Seekönige, der bekannt genug wurde, um in der Geschichte erinnert zu werden, war Ragnar Lodbrok. Er erlangte Ruhm durch seine Taten, die zu seinem rauen und unzivilisierten Charakter passten. Ragnars Vater war ein Fürst aus Norwegen. Er heiratete eine dänische Prinzessin, was Ragnar einen Anspruch auf ein dänisches Königreich gab. Dieses Königreich umfasste verschiedene Inseln und Gebiete in der Nähe des Eingangs zur Ostsee. Es gab jedoch einen Rivalen namens Harald, der ebenfalls diese Macht wollte. Die Franken schlossen sich Harald an, und Ragnar wurde besiegt und gezwungen, sein Land zu verlassen. Trotz dieser Niederlage gab Ragnar nicht auf. Er baute eine Flotte von Schiffen und wurde ein mächtiger Seekönig. Er führte seine Seestreitkräfte mit Entschlossenheit, Energie und sorgfältiger Planung an, was es ihm ermöglichte, seine Macht schnell zu vergrößern. Er erlangte die Kontrolle über andere Seekönige und gründete ein starkes maritimes Imperium. Er unternahm immer weitere Reisen. Schließlich, um sich an den Franken für die Unterstützung seines Feindes in der Heimat zu rächen, durchquerte er die Straße von Dover und segelte den Ärmelkanal hinunter bis zur Mündung der Seine. Er fuhr diesen Fluss hinauf nach Rouen und landete dort, was im ganzen Land viel Angst und Panik auslöste. Von Rouen aus marschierte er nach Paris, ohne auf Widerstand zu stoßen oder irgendeine Verteidigung für die Hauptstadt vorzufinden. Seine Soldaten zerstörten das Kloster Saint-Germain in der Nähe der Stadt. Dann erkannte der König der Franken, dass er keine andere Wahl hatte, als eine große Summe Geld zu zahlen, um Ragnar und seine Bande abzukaufen. Mit dem Geld und den anderen Dingen, die sie genommen hatten, kehrten Ragnar und seine Gruppe zu ihren Schiffen in Rouen zurück und segelten zurück zu ihren üblichen Plätzen zwischen den Buchten und Inseln der Ostsee. Dieser Erfolg machte Ragnar Lodbrok berühmt. Er verschaffte ihm auch mehr Macht. Später griff er Spanien an und wagte es sogar, gegen die Angelsachsen in Britannien zu kämpfen, genau wie die Angelsachsen Jahrhunderte zuvor gegen die einheimischen Völker gekämpft hatten. Allerdings fand Ragnar die angelsächsischen Schwerter und Speere, auf die er bei seiner Landung in England stieß, weitaus furchterregender als die, denen er auf der Südseite des Kanals begegnet war. Er wurde schließlich in der Schlacht besiegt. Hier sind die Einzelheiten. Bei der Vorbereitung seines Angriffs auf die englische Küste wusste er, dass er auf starke Feinde stoßen würde. Er baute 2 riesige Schiffe, größer als gewöhnlich, und rüstete sie vollständig aus. Er füllte sie mit sorgfältig ausgewählten Männern und segelte entlang der schottischen Küste auf der Suche nach einem geeigneten Ort zur Landung. Die Berge und Inseln Schottlands erleben häufig starke Winde und Stürme. Ragnars Schiffe gerieten in einen dieser Stürme und wurden an die Küste getrieben. Die Schiffe gingen verloren, aber die Männer schafften es, an Land zu entkommen. Unbeeindruckt von diesem Rückschlag organisierte Ragnar sie als Armee und marschierte weiter ins Landesinnere, um sich jeder entgegengesetzten Streitmacht zu stellen. Sein Weg führte ihn nach Northumbria, das nördlichste sächsische Königreich. Dort stieß er schnell auf eine viel größere und mächtigere Streitmacht unter dem Kommando von König Ella. Mit seiner charakteristischen rücksichtslosen Tapferkeit rückte er jedoch kühn vor, um sie anzugreifen. Berichten zufolge brach er 3-mal durch die feindlichen Linien, führte seine kleine Gruppe und bahnte sich einen Weg direkt durch sie hindurch. Schließlich wurde er jedoch überwältigt. Seine Männer wurden getötet und er wurde gefangen genommen. Leider behandelten unsere Vorfahren ihre Gefangenen auf sehr grausame Weise. Sie füllten eine Grube mit Giftschlangen und zwangen den armen Ragnar hineinzusteigen. Die giftigen Schlangen töteten ihn mit ihren Bissen. Es war Ella, der König von Northumbria, der diese Strafe befahl und durchführte. Die Expedition von Ragnar endete, ohne bleibende Ergebnisse in der angelsächsischen Geschichte zu hinterlassen.
Es ist jedoch bemerkenswert als die erste in einer Reihe von Invasionen der Dänen oder Nordmänner, die von verschiedenen Küsten der Ostsee und Nordsee kamen. Diese Invasionen verursachten letztlich erhebliche Probleme für die Angelsachsen. Zu einem bestimmten Zeitpunkt stellten die dänischen Eroberungen eine ernsthafte Bedrohung dar, die angelsächsische Macht vollständig von der Insel zu vertreiben und zu stürzen. Sie hätten wahrscheinlich Erfolg gehabt, wenn nicht die weisen, mutigen, klugen und hochqualifizierten Handlungen der Person, über die in dieser Geschichte gesprochen wird, wie in den kommenden Kapiteln ausführlich erklärt wird. Ragnar war nicht der einzige Nordmann, der versuchte, in England zu landen und die Angelsachsen zu plündern, sogar zu seiner Zeit. Obwohl es aus dieser Zeit keine detaillierten historischen Aufzeichnungen gibt, haben wir viele Legenden, Balladen und alte Chroniken geerbt, die die verschiedenen Ereignisse erzählen, die sich ereigneten. Aus diesen Berichten scheint hervorzugehen, dass die Seekönige zu dieser Zeit begannen, die englischen Küsten und andere zugängliche Ufer anzugreifen. Einige dieser Invasionen waren recht furchterregend. Anfänglich wurden diese Reisen nur im Sommer unternommen. Die Räuber sammelten ihre Beute und kehrten im Herbst in ihre Heimatländer zurück und verbrachten den Winter in den Buchten und Inseln dort. Schließlich wurden sie mutiger. Im Herbst 851 landete eine große Gruppe von ihnen auf der Insel Thanet, wo die Sachsen Jahrhunderte zuvor gelandet waren. Sie richteten ruhig ihre Winterlager auf englischem Boden ein. Es gelang ihnen, den ganzen Winter dort zu bleiben, und sie waren im Frühling für noch kühnere Aktionen bereit. Sie bildeten eine große Allianz und sammelten eine Flotte von 350 Schiffen, Galeeren und Booten. Mutig segelten sie die Themse hinauf und plünderten unterwegs London. Dann marschierten sie nach Süden, nach Canterbury, und plünderten auch dort. Von dort aus drangen sie in eines der angelsächsischen Königreiche ein, das als Mercia bekannt war. Die Menschen des Landes waren nicht in der Lage, ihrer Plünderungsreise bedeutenden Widerstand zu leisten. Schließlich wurde eine mächtige Gruppe von Angelsachsen gebildet und ausgesandt, um den Dänen entgegenzutreten. Die Schlacht fand in einem Wald voller Eichenbäume statt, und die Dänen wurden geschlagen. Dieser Sieg brachte den angelsächsischen Königreichen jedoch nur vorübergehende Erleichterung. Immer mehr dänische Invasoren kamen ständig an und landeten, wurden immer furchtloser, wenn sie Erfolg hatten, und ließen sich nicht leicht von vorübergehenden Rückschlägen entmutigen. Die mächtigste Expedition unter all diesen wurde von den Söhnen und Verwandten Ragnars organisiert und geleitet. Die Verwandten des unglücklichen Anführers, getrieben von sowohl dem Wunsch nach Beute als auch einem wilden Durst nach Rache, unternahmen diese kühne Mission. Sie verbrachten beträchtliche Zeit damit, eine große Flotte zusammenzustellen und so viele Anführer wie möglich davon zu überzeugen, sich ihnen bei diesem Unterfangen anzuschließen. Die Geschichte ihres Landsmannes, der an Schlangen und Skorpionbissen starb, während seine Folterer um ihn herum feierten, erfüllte sie mit extremer Wut und dem Wunsch nach Rache. Sie gingen jedoch sehr vorsichtig mit ihren Plänen vor. Sie gingen nichts überstürzt an. Sie ließen genügend Zeit, um die Konföderation zu sammeln und zu organisieren. Als alles vorbereitet war, stellten sie fest, dass es 8 Könige und 20 Grafen in der Allianz gab, meist Verwandte und Kameraden von Ragnar. Die beiden wichtigsten Anführer unter ihnen waren Guthrum und Hubba. Hubba war einer von Ragnars Söhnen. Schließlich, im Spätsommer, setzte die mächtige Expedition die Segel. Sie näherten sich der englischen Küste und landeten ohne Widerstand. Die Sachsen schienen schockiert und unfähig zu reagieren angesichts des Ausmaßes der Gefahr. Die verschiedenen Königreiche der Heptarchie hatten sich einige Jahre zuvor unter Egbert zusammengeschlossen, behielten jedoch immer noch ihre eigenen Identitäten. Jedes Königreich hoffte, dass im Falle einer Invasion nur das zuerst angegriffene Königreich betroffen wäre.
Da diese Königreiche oft miteinander konkurrierten und feindselig waren, vereinten sie sich nicht, um sich der Bedrohung zu stellen, die sich als gemeinsame erwies. Die Dänen errichteten daher friedlich ihr Lager und bereiteten sich sorgfältig darauf vor, den Winter an ihrem neuen Standort zu verbringen, als wären sie in ihrem eigenen Land. Während dieser Zeit, trotz der ruhigen und vorsichtigen Art, wie diese Leute Gerechtigkeit für ihren getöteten Landsmann suchten, wuchsen ihr Zorn und ihr Wunsch nach Rache weiter. Als der Frühling kam, bereiteten sie sich auf die Schlacht vor und rückten in Ellas Territorium vor. Ella tat alles, was er konnte, um sich ihnen zu stellen und Widerstand zu leisten, aber der Zorn und der Wunsch nach Rache, den seine grausamen Taten geweckt hatten, waren zu mächtig, um überwunden zu werden. Sein Land wurde zerstört, seine Armee besiegt und er wurde gefangen genommen. Der schmerzhafte und erschreckende Tod von Ragnar, getötet durch Schlangen, wurde durch noch schrecklichere Folterungen an Ellas verstümmeltem Körper gerächt. Die Details dieser Folterungen sind zu schrecklich, um sie vollständig zu erklären. Nach Abschluss ihrer Expedition wurde erwartet, dass sie die Insel verlassen und in ihre dänischen Heimatländer zurückkehren würden. Sie zeigten jedoch keine Absicht, dies zu tun. Stattdessen begannen sie eine Kampagne der Zerstörung und Eroberung in ganz England, die mehrere Jahre andauerte. Sie brannten und griffen Regionen an, die sich ihnen widersetzten. Sie eroberten und besetzten Städte und behandelten sie, als wären sie ihre eigenen. Ein Königreich nach dem anderen wurde erobert. Das Königreich Wessex schien das letzte zu sein, das standhielt, und es wurde zum Mittelpunkt des Konflikts. Ethelred war der König. Die Dänen drangen in seine Ländereien ein, um ihn anzugreifen. In der folgenden Schlacht starb Ethelred. Sein Bruder Alfred, der Hauptcharakter dieser Geschichte, wurde der neue König und musste die Pflichten und Autorität der Führung des Königreichs in einer sehr schwierigen und gefährlichen Zeit für die Nation übernehmen. Alfreds Handlungen während des Notstands, die darin bestanden, sein Land vor Gefahren zu retten und die Grundlagen seiner Größe und seines Ruhms zu legen, haben ihm bei den Nationen weltweit hohes Ansehen eingebracht und sichergestellt, dass sein Name für die Ewigkeit in Erinnerung bleiben wird. Kapitel 4 – Familie, Glaube und Grundlagen. Alfreds Anfänge. Bevor wir über Alfreds Herrschaft als Anführer sprechen, machen wir einen Schritt zurück und sprechen über seine frühe Lebenszeit. Alfred war wie Washington insofern, als er eine einzigartige Mischung von Eigenschaften besaß. Er war sowohl ein geschickter militärischer Führer als auch ein Mann mit starken moralischen und religiösen Prinzipien. Er war seinen Pflichten sehr verpflichtet. Diese Kombination von Eigenschaften ist bei berühmten Menschen nicht sehr häufig, aber im Fall von Alfred lässt sie sich durch seine frühen Lebenserfahrungen erklären. Es war Alfreds Bruder Ethelred, dem er unmittelbar folgte. Alfreds Vater hieß Ethelwulf und Alfreds spätere Interessen und Denkweise wurden wahrscheinlich durch den Hintergrund und die Persönlichkeit seines Vaters beeinflusst. Ethelwulf wurde in einem Kloster in Winchester erzogen, das damals eine bedeutende Institution für Bildung und religiöse Hingabe war. Die Glaubensvorstellungen und religiösen Verpflichtungen der Menschen vor 1000 Jahren waren sehr unterschiedlich zu dem, was heute akzeptiert wird. Damals gab es jedoch neben viel Aberglauben auch eine beträchtliche Menge an echter und aufrichtiger Hingabe an christliche Prinzipien und den starken Wunsch, ein Leben zu führen, das Gott, Religion und dem Wohl der Menschheit Ehre macht. Klösterliche Einrichtungen waren überall vorhanden, geschützt durch ihre Heiligkeit vor der Gewalt und den Kriegen, die alles verwüsteten, was außerhalb der Reichweite des Kreuzes lag. Nachdenkliche, ernste und intellektuelle Menschen suchten Zuflucht in diesen Einrichtungen, während die unruhigen, groben und aufrührerischen weiterhin die Welt mit ihren endlosen Streitigkeiten störten und erschreckten. In den Klöstern studierten, schrieben
und lasen die Menschen. Sie kopierten Bücher, führten Aufzeichnungen, führten Andachtsübungen durch und bildeten die Jugend aus. Kurz gesagt, sie erfüllten die intellektuellen Funktionen des zivilen Lebens in ihren abgeschlossenen und abgeschiedenen Rückzugsorten. Diese Funktionen, die heute im Freien ausgeführt werden können, wären zu jener Zeit ohne klösterliche Rückzugsorte, die Schutz boten, nicht möglich gewesen. Æthelwulf, ein jüngerer Sohn, hatte nie erwartet, König zu werden. Er entschloss sich, dem Kloster in Winchester beizutreten und die Gelübde abzulegen. Sein Vater war zufrieden damit, dass sein ältester Sohn sich auf den Thron vorbereitete und hatte keine Einwände gegen Æthelwulfs Plan. Als Æthelwulf jedoch älter wurde, wurde klar, dass er möglicherweise den Thron besteigen musste, falls sein Bruder sterben sollte. Dies führte dazu, dass alle Beteiligten seine Entbindung von seinen klösterlichen Gelübden wünschten. Sie wandten sich an den Papst und baten um eine Dispens, die gewährt wurde. Æthelwulf wechselte dann in die Armee und wurde General. Schließlich starb sein Bruder und Æthelwulf wurde König. Während seiner Herrschaft bewahrte er den friedlichen, ruhigen und ernsten Charakter, der ihn zum Kloster geführt hatte. Dieser Charakter wurde wahrscheinlich durch seine Erfahrungen und Gewohnheiten dort gestärkt und bestätigt. Er hatte einen fähigen, energischen und kriegerischen Minister, der über viele Jahre hinweg seine Angelegenheiten effektiv verwaltete. Æthelwulf hingegen überließ die öffentlichen Angelegenheiten seinem Minister und konzentrierte sich auf seine eigenen Interessen. Er besuchte Klöster, strebte nach Wissen, unterstützte die Kirche und reiste nach Rom. In dieser Zeit wurde sein Königreich, das bereits die meisten anderen Königreiche der Heptarchie absorbiert hatte, noch stabiler. Die Situation verschlechterte sich jedoch nach der Ankunft der Dänen, wie im letzten Kapitel beschrieben, und das ganze Land stand vor extremen und unmittelbaren Gefahren. Die Situation wurde jedoch erst nach Æthelwulfs Tod, der später erklärt wird, völlig hoffnungslos. Æthelwulf heiratete eine Frau, die eine sanfte, ruhige und ernste Persönlichkeit hatte, die seiner eigenen entsprach. Alfred war das jüngste Kind und, wie es oft bei den Jüngsten der Fall ist, der Liebling. Er war seinen Eltern immer nah und wurde stark von ihnen beeinflusst, bis seine Mutter starb, als er noch jung war. Danach schickte Æthelwulf Alfred nach Rom. Rom war damals ein viel bedeutenderes Zentrum für Religion und Lernen als heute. Es gab Schulen in Rom, die von verschiedenen europäischen Nationen finanziert wurden, in denen die Söhne des Adels ihre Ausbildung erhielten. Alfreds Reise hatte jedoch nicht den Zweck der Ausbildung. Er sollte die Reise unternehmen, die Stadt erkunden, den Papst treffen und in ganz Europa als zukünftiger Herrscher Englands bekannt werden, dank des Ruhms seiner Expedition. Æthelwulf beabsichtigte damals, seine älteren Söhne zu übergehen und Alfred, den Jüngsten, als seinen Nachfolger auf dem Thron zu benennen. Die Reise wurde mit großem Pomp und Parade durchgeführt. Ein großer Zug von Adligen und Geistlichen begleitete den jungen Prinzen, und in den verschiedenen Städten Frankreichs, durch die er auf seinem Weg zog, wurde ihm ein prächtiger Empfang bereitet. Er war erst 5 Jahre alt, aber seine Position und seine Aussichten machten ihn, obwohl so jung, zu einer Person von großer Bedeutung. Nach einem kurzen Aufenthalt in Rom kehrte er nach England zurück. 2 Jahre später beschloss Æthelwulf, Alfreds Vater, selbst nach Rom zu gehen. Seine Frau war gestorben, seine älteren Söhne waren erwachsen geworden, und seine natürliche Abneigung gegen die Verantwortung und harte Arbeit der Regierung schien durch die Sorgen und Gefahren, die durch die Angriffe der Dänen verursacht wurden, sowie durch sein eigenes fortschreitendes Alter zugenommen zu haben. Nachdem er die notwendigen Vorkehrungen für das Königreich getroffen hatte, indem er seine ältesten Söhne mit der Verwaltung betraute, nahm er den jüngsten, Alfred, der jetzt 7 Jahre alt war, mit sich. Sie überquerten den Kanal und landeten auf dem Kontinent auf dem Weg nach Rom.
Alle Vorbereitungen für diese Reise wurden auf großartige und prachtvolle Weise getroffen. Es war eine raue und etwas unzivilisierte Zeit, und es war wenig Fortschritt in Bezug auf die friedlichen und industriellen Aspekte des Lebens gemacht worden. Aber in den Künsten, die mit dem Krieg zu tun hatten, alles, was die Bewegung von Armeen, die Pracht königlicher Prozessionen, die Dekoration von Pferden, die Rüstung und Uniformen der Soldaten und die Schau und den Prunk militärischer Ereignisse betraf, wurde ein bedeutendes Maß an Fortschritt erreicht. König Æthelwulf nutzte alle ihm zur Verfügung stehenden Mittel, um seine Reise beeindruckend zu gestalten. Er hatte eine große Gruppe von Bediensteten und Gefolgsleuten und brachte wertvolle Geschenke für den Papst mit. König Karl von Frankreich, dessen Ländereien Æthelwulf durchqueren musste, empfing ihn mit großer Ehre. Karl hatte eine Tochter namens Judith. Trotz seines hohen Alters verliebte sich Æthelwulf in das junge Mädchen. Nach einem kurzen Besuch in Frankreich reiste Æthelwulf nach Rom. Seine Ankunft und sein Besuch erregten große Aufmerksamkeit. Als König von England war er eine sehr wichtige Person und kam mit einer großen Gruppe von Menschen und auf prunkvolle Weise. Er hatte ein starkes Interesse an den religiösen Autoritäten und Institutionen Roms, und sie waren auch sehr an ihm interessiert. Er schenkte dem Papst wertvolle Geschenke, darunter eine Krone aus reinem Gold, die 4 Pfund wog. Außerdem gab er ein mit Gold verziertes Schwert. Es gab viele sächsische Geräte und Gefäße, einige aus Gold und andere aus vergoldetem Silber. Es gab auch eine Menge reich geschmückter Gewänder. König Æthelwulf verteilte Geld an die Menschen in Rom, Gold an die Adligen und den Klerus, Silber an die einfachen Leute. Es ist unklar, wie sehr die sächsischen Chronisten Æthelwulfs Großzügigkeit bei dieser Gelegenheit übertrieben haben. Wie andere frühe Historiker neigten sie dazu, die Errungenschaften und den Ruhm der Helden in ihren Geschichten zu übertreiben. Zweifellos zog Æthelwulfs Besuch in der Hauptstadt aufgrund der Umstände, die ihn umgaben, große Aufmerksamkeit auf sich. Diese Reise, die größtenteils unternommen wurde, um dem jungen Alfred zu helfen, weckte großes Interesse und fesselte die Aufmerksamkeit vieler. In der Tat wird angenommen, dass die sächsischen Nationen zu dieser Zeit bedeutende Fortschritte in Reichtum, Bevölkerung und Macht gemacht hatten. Dies ermöglichte es jemandem wie Prinz Æthelwulf, eine große Show zu veranstalten, wenn er wollte, bei Ereignissen wie einer königlichen Reise durch Frankreich und einem Besuch in der majestätischen Stadt Rom. Die Sachsen hatten England viele Jahrhunderte lang beherrscht. Trotz der Kriege untereinander und mit benachbarten Nationen wuchsen sie weiter an Reichtum und machten Fortschritte in verschiedenen Bereichen des Lebens. Æthelwulf regierte über ein wohlhabendes und mächtiges Volk. Während seiner Reise nach Rom wurde er als Person von großer Bedeutung anerkannt. Rom war zu dieser Zeit das Hauptzentrum für Bildung, Religion und kirchlichen Einfluss. Bildung und Religion waren eng miteinander verbunden, wobei der größte Teil des Unterrichts von der Kirche angeboten wurde. Verschiedene europäische Nationen hatten in Rom eigene Schulen eingerichtet, in denen junge Menschen in ihrer Sprache lernen konnten. Æthelwulf blieb 1 Jahr lang in Rom, damit Alfred die Vorteile der Stadt nutzen konnte. Alfred war ein nachdenklicher und reflektierender Mensch, und er arbeitete hart daran, seine Pflichten zu erfüllen. Sein Geist wuchs schnell, seine Fähigkeiten verbesserten sich, und er erlangte Wissen, das für die Umstände jener Zeit geeignet war. Die religiösen und intellektuellen Einflüsse, die er erlebte, hatten einen bedeutenden Einfluss auf die Prägung seines Charakters, was sich in seinen späteren Errungenschaften zeigte. Als Æthelwulf in Rom ankam, stellte er fest, dass das sächsische Seminar, das von einem früheren sächsischen König gegründet worden war, im Vorjahr bei einem Brand zerstört worden war. Æthelwulf übernahm es, das Seminar wieder aufzubauen und sicherzustellen, dass es stärker als zuvor war.
Außerdem erwirkte er bestimmte Edikte von der päpstlichen Regierung, um die Rechte seiner sächsischen Untertanen in der Stadt zu schützen. Diese Rechte waren teilweise verletzt worden und Æthelwulfs Maßnahmen zielten darauf ab, eine weitere Unterdrückung seiner Untertanen zu verhindern. Kurz gesagt, Æthelwulfs Besuch bot nicht nur eine große Show für diejenigen, die die prächtigen Ereignisse und Rituale miterlebten, sondern brachte auch dauerhafte und echte Vorteile für viele Gruppen von Menschen, die im Fokus der fürsorglichen Aufmerksamkeit des Königs standen. Schließlich, nach einem Jahr, begann Æthelwulf seine Heimreise. Er reiste wieder durch Frankreich, wie er gekommen war. Während seines Aufenthalts in Frankreich geschah etwas, das einen erheblichen Einfluss auf Alfred hatte und Æthelwulfs Zukunft veränderte. Das Ereignis war, dass Æthelwulf, der bereits von Prinzessin Judith, der Tochter des Königs von Frankreich, angezogen war, um ihre Hand anhielt. Wir wissen nicht, wie die Prinzessin selbst über den Antrag dachte. Ehen zwischen Menschen ihres Standes wurden aus wichtigen politischen Gründen oder den persönlichen Vorlieben mächtiger Personen bestimmt, wobei die Meinungen oder Wünsche der Person, deren Glück am meisten betroffen wäre, wenig berücksichtigt wurden. In jedem Fall, ungeachtet Judiths Gedanken, fand die Hochzeit statt und der alte König kehrte mit seiner jungen Frau nach England zurück. Laut den Historikern jener Zeit, was schwer zu glauben ist, war sie erst etwa 12 Jahre alt. Judiths sächsischer Name war Leoteta. Sie war eine großartige Mutter für den jungen Alfred, obwohl sie unbeabsichtigt und indirekt ihrem Ehemann in seinem Königreich Schwierigkeiten bereitete. Alfreds ältere Brüder waren ungestüme und aufrührerische Männer. Einer von ihnen, Ethelbald, wollte einige der Macht behalten, die er während der Abwesenheit seines Vaters gewonnen hatte, anstatt sie friedlich bei dessen Rückkehr abzugeben. Er führte eine Rebellion gegen seinen Vater an und nutzte die Behandlung der jungen Braut des Königs als Vorwand. Æthelwulf liebte seine junge Frau und wollte ihr eine herausragende politische Position geben. Æthelbald äußerte seine Unzufriedenheit und beschwerte sich. Um den Frieden zu wahren, einigten sich Vater und Sohn auf einen Kompromiss und gewährten Æthelbald einen Teil des Königreichs. 2 Jahre später starb der Vater und Æthelbald übernahm die vollständige Kontrolle über den Thron. Æthelbald ging noch weiter in seinem respektlosen Verhalten gegenüber seinem Vater, indem er die Witwe seines Vaters, Judith, überredete, ihn zu heiraten. In dieser Zeit war Alfred zwischen 8 und 12 Jahre alt. Er war ein kluger und aufmerksamer Junge und hatte durch die Reisen, die er mit seinem Vater unternommen hatte, viel über die Welt gelernt. Sie reisten durch England, Frankreich und Italien. Judith war sehr an seinem Wachstum interessiert. Sie sprach mit ihm, ermutigte seine Neugier, erklärte ihm Dinge, wenn er sie nicht verstand, und tat ihr Bestes, um ihm zu helfen, seine Denkfähigkeiten zu verbessern. Alfred war ein Liebling und wurde immer verwöhnt. Doch schon in jungen Jahren hatte er ein Verantwortungsbewusstsein und eine Freundlichkeit, die ihn vor den negativen Auswirkungen des Verwöhntwerdens bewahrten. Alfred war nachdenklich, ruhig und introspektiv. Er nutzte die Gelegenheiten, die er hatte, gut aus und missbrauchte nicht die Freundlichkeit und Großzügigkeit, die ihm von denen gezeigt wurde, die ihn kannten. Alfred liebte die angelsächsische Poesie, die zu dieser Zeit populär war. Diese Gedichte waren Legenden, Balladen und Erzählungen, die Geschichten über Helden, Pilger und Wanderer erzählten. Für Alfred waren diese Gedichte so wichtig wie die Gedichte von Homer für Alexander. Er genoss es, ihnen zuzuhören, sie rezitieren zu hören und sie auswendig zu lernen. Um sie auswendig zu lernen, musste er sich darauf verlassen, dass die Gedichte von anderen wiederholt wurden, da er sie selbst nicht lesen konnte. Und doch war er jetzt 12 Jahre alt. Es mag den Leser vielleicht überraschen, dies zu erfahren, nachdem alles, was über die Aufmerksamkeit gesagt wurde, die Alfreds Ausbildung geschenkt wurde,
und über die Fortschritte, die er gemacht hatte, dass er nicht einmal lesen konnte. Aber in jenen Tagen wurde das Lesen nicht als eine wesentliche Fähigkeit für jedermann angesehen, wie es heute der Fall ist. Es wurde als eine technische Fähigkeit betrachtet, die nur von denen erlernt wurde, die sie für ihren Beruf nutzen würden. Mönche und Schreiber konnten in der Regel lesen, während Generäle, Edelleute und Könige dies selten konnten. Da sie nicht lesen konnten, waren sie auch nicht in der Lage zu schreiben. Statt ihre Namen zu unterschreiben, machten sie ein einfaches Kreuz am Ende der Schriften, die sie bestätigen wollten. Selbst die Reichen jener Zeit konnten in der Regel nicht lesen lernen, da es keine Bücher gab. Alle Informationen waren in Manuskripten geschrieben, wobei die Zeichen sorgfältig auf Pergament geschrieben wurden. Die Überschriften und Anfangsbuchstaben waren oft kunstvoll, mit Goldminiaturen von Köpfen, Figuren oder Landschaften verziert. Judith besaß ein Manuskript mit einigen sächsischen Gedichten. Sie hatte die Sprache gelernt, während sie in Frankreich war. Eines Tages schaute Alfred in ein Buch und bewunderte die kunstvollen Buchstaben in den Überschriften. Seine älteren Brüder waren ebenfalls im Raum. Judith sagte, dass derjenige, der das Buch zuerst lesen lernt, es haben könne. Die älteren Brüder kümmerten sich nicht darum, aber Alfred war sehr interessiert. Er fand jemanden, der ihm das Lesen beibrachte, und bald las er das Buch für Judith. Sie freute sich für ihn und gab ihm das Buch, wie sie es versprochen hatte. Alfred entwickelte schnell eine Liebe zu Büchern durch sein Studium der angelsächsischen Sprache. Dann wurde er eifrig, Latein zu lernen. Gelehrte aus verschiedenen europäischen Ländern waren zu dieser Zeit miteinander verbunden, so wie sie es heute sind. Sie kommunizierten auf Latein, weil es die einzige Sprache war, die sie alle verstanden. Die Schriften, die bei gebildeten Menschen aller Nationen am meisten respektiert wurden, waren die Gedichte, Geschichtsschreibungen und anderen Werke, die von den berühmten Autoren des alten Roms geschaffen wurden. Es gab auch viele Schriften über Theologie, kirchliche Ordnung und Recht, die sehr respektiert und in Latein verfasst waren. Mönche fertigten in Abteien und Klöstern Kopien dieser Werke an und Gelehrte widmeten ihr Leben ihrem Studium. Es war nicht unbedingt die Pflicht eines jungen Prinzen, dieses Feld zu erkunden, da er für den Thron bestimmt war, aber Alfred hatte einen starken Wunsch, dies zu tun. Er verfolgte es jedoch nicht weiter, da es zu dieser Zeit keinen qualifizierten Lehrer am Hof gab. Alfred war trotz seiner studierten Natur auch körperlich aktiv, agil und stark. Er war geschickt, mutig und kraftvoll als Jäger und übertraf sich in verschiedenen Sportarten jener Zeit. Schon in jungen Jahren zeigte er Anzeichen für die seltene Kombination von intellektuellen und körperlichen Eigenschaften, die es Individuen ermöglichen, großen Einfluss auf Menschen zu erlangen und zu behalten. Die seltsame Ehe, die nach Ethelwulfs Tod zwischen seiner jungen Witwe und seinem Sohn stattfand, dauerte nicht lange. Die Menschen in England waren sehr überrascht von dieser Ehe und ein mächtiger Bischof, der Bischof von Winchester, erhob starken Einspruch dagegen. Infolgedessen ließ sich Ethelbald nicht nur von seiner Frau scheiden, sondern akzeptierte auch eine harte Buße, die ihm der Bischof als Strafe für sein Fehlverhalten auferlegte. Judith, die sich verlassen fühlte, verkaufte später die Ländereien und Besitztümer, die ihr ihre beiden Ehemänner gegeben hatten. Nachdem sie sich von Alfred, zu dem sie eine tiefe Zuneigung empfand, verabschiedet hatte, kehrte sie in ihr Heimatland zurück. Kurz darauf heiratete sie einen Prinzen vom Kontinent, dessen Territorien sich zwischen der Ostsee und dem Rhein erstreckten. Von diesem Moment an verschwindet sie vollständig aus Alfreds Geschichte. Kapitel 5 Wikinger vor den Toren. Dänische und sächsische Auseinandersetzungen.
Nachdem wir die Geschichte von Alfreds frühem Leben anhand der verfügbaren Aufzeichnungen abgeschlossen haben, setzen wir die allgemeine Geschichte des Landes fort, indem wir auf das Thema der Angriffe und Siege der Dänen und die Ereignisse im Zusammenhang mit Alfreds Königswürde zurückkommen. Um dem Leser und Zuhörer zu helfen, dieses Kriegsgeschehen besser zu verstehen, beschreiben wir einige spezifische Vorfälle und Szenen, die von alten Historikern erwähnt wurden. Hier ist ein Beispiel. Die Dänen waren den Klöstern und religiösen Einrichtungen der Angelsachsen gegenüber sehr feindlich eingestellt. Erstens waren sie Heiden und hassten das Christentum zutiefst. Zweitens wussten sie, dass diese abgelegenen Orte oft dazu benutzt wurden, Schätze zu lagern oder zu verstecken. Diese Einrichtungen beherbergten nicht nur Schätze, die von Königen und mächtigen Personen zur sicheren Aufbewahrung verwahrt wurden, sondern besaßen auch goldene und silberne Geräte für Gottesdienste in den Kapellen. Zusätzlich enthielten sie eine vielfältige Sammlung von wertvollen Geschenken, die regelmäßig von frommen Heiligen oder reuigen Sündern gespendet wurden. Die Dänen waren sehr erfreut, wenn sie ein Kloster oder eine Abtei angriffen. Sie befriedigten ihre starken Gefühle von Hass und Gier, indem sie persönlich grausam zu den Mönchen und Nonnen waren. Außerdem erbeuteten sie viele wertvolle Schätze für sich selbst. Eine gruselige Geschichte erzählt von einer Gruppe von Nonnen, die sich aus Angst vor einer Gruppe Dänen ihr Gesicht auf eine Weise verletzten, die zu schrecklich ist, um sie zu erklären. Dies taten sie als letzten Ausweg, um sich vor der Brutalität ihrer Feinde zu schützen. Sie folgten dem Rat und Beispiel ihrer Anführerin, und es funktionierte. Es gab eine berühmte Abtei namens Crowland. Sie lag in Lincolnshire, im östlichen Teil Englands. An der Ostküste gibt es eine große Bucht namens The Wash. Diese ist von einer weiten Fläche niedrigen und sumpfigen Landes umgeben. Das Land wird durch lange Kanäle entwässert und von Straßen durchzogen, die auf Deichen gebaut sind. Entlang der Ufer der Flüsse wurden Dämme errichtet, und Windmühlen arbeiten unermüdlich, um Wasser von den Feldern in die Kanäle zu pumpen, die es abführen. Crowland liegt an der Stelle, wo zwei Flüsse aufeinandertreffen und langsam durch diese flache, aber schöne und grüne Region fließen. Die Überreste der alten Abtei stehen noch immer, auf Pfählen gebaut, die in den sumpfigen Boden gerammt wurden. Sie sind heute ein sehr interessantes Ensemble von Ruinen. Im Jahr bevor Alfred König wurde, befand sich die Abtei auf ihrem Höhepunkt. Einmal stellte sie 200 Männer. Diese Männer, angeführt von einem Mönch namens Bruder Joly, schlossen sich den englischen Armeen an, um gegen die Dänen zu kämpfen. Die englische Armee war trotz ihres verzweifelten Versuchs, sie zu verstärken, zu klein. Sie standen den ganzen Tag in einer engen Gruppe und schützten sich mit ihren Schilden vor den Pfeilen der feindlichen Fußsoldaten und verteidigten sich mit ihren Spießen gegen die Kavallerie. Während der Nacht schienen die Dänen im Kampf nachzugeben. Doch sobald die Sachsen, die sich zurückgehalten und vorsichtig waren, sich etwas sicherer fühlten und sich ausbreiteten, kehrten ihre unerbittlichen Feinde zurück und starteten getrennte Gruppenangriffe mit noch größerer Intensität als zuvor. Die Sachsen versuchten, sich zu verteidigen oder zu fliehen, aber es gelang ihnen nicht. Während ihre Kameraden fielen, standen die Überlebenden auf den Leichen, um einen kleinen Vorteil zu erlangen. Schließlich wurden fast alle von ihnen getötet. Einige wenige konnten in einen nahegelegenen Wald fliehen und blieben dort den ganzen nächsten Tag verborgen. Als es dunkel wurde, setzten sie ihre Reise zur Abtei fort, wo sie den besorgten Menschen dort von der Zerstörung der Armee berichteten. Sie warnten sie auch vor der drohenden Gefahr, die ihnen nun bevorstand. Eine schreckliche und furchterregende Szene spielte sich ab. Die verängstigten Boten erzählten ihre Geschichte, erschöpft und abgekämpft, am Eingang der Kapelle, wo die Mönche beteten. Die Gänge waren erfüllt von Schreien der Angst und verzweifelter Trauer.
Der Abt, der Theodor hieß, ergriff sofort Maßnahmen, um mit der Situation umzugehen. Er beschloss, nur einige wenige ältere Mönche und eine kleine Anzahl von Kindern im Kloster zu behalten. Er glaubte, dass ihre völlige Hilflosigkeit die Dänen davon abhalten würde, grausam zu sein oder Rache zu suchen. Die verbleibende kleine Gruppe von etwa 30 Personen wurde auf ein Boot gesetzt und den Fluss hinuntergeschickt, da der Großteil der Brüder bereits mit Bruder Joly in die große Schlacht gezogen war. Zunächst mag es seltsam erscheinen, die Starken und Fähigen wegzuschicken und die Schwachen und Verletzlichen angesichts der Gefahr zurückzulassen. Die Mönche wussten jedoch sehr gut, dass Widerstand zwecklos war und dass ihre beste Chance auf Sicherheit darin bestand, völlig wehrlos zu erscheinen. Die Schätze wurden ebenfalls mit allen Männern fortgeschickt. Sie sammelten schnell alle wertvollen Gegenstände wie Reliquien, Juwelen und goldene und silberne Platten, die leicht mitzunehmen waren, und legten sie auf ein Boot. Sie packten sie so sicher wie möglich in ihrer Eile und Nervosität. Die Boote fuhren den Fluss hinunter, bis sie eine abgelegene Stelle erreichten, an der ein Eremit oder eine Art Einsiedler lebte. Die Männer und die Schätze wurden ihm anvertraut. Er verbarg die Männer im Dickicht und anderen Verstecken im Wald und vergrub die Schätze. In der Zwischenzeit, nachdem die Boote und die Gruppe der Mönche, die mit ihnen unterwegs waren, das Kloster verlassen hatten, beeilten sich Abt Theodor und die verbleibenden alten Mönche, die restlichen Schätze zu verstecken. Sie ließen das gesamte Silbergeschirr und einen wertvollen Altartisch zurück, zusammen mit zahlreichen heiligen und teuren Gewändern, die von den Hohepriestern bei ihren Zeremonien verwendet wurden, da diese Gegenstände schwer zu transportieren waren. Der Abt und die Mönche versteckten sich an sicheren Orten, zogen ihre priesterlichen Gewänder an und versammelten sich in der Kapelle zum Gebet. Sie dachten, dass ein solch heiliger Ort sie vor christlichen Soldaten schützen würde, aber sie lagen falsch. Die heidnischen Dänen kümmerten sich nicht um die Heiligkeit der Kapelle. Sie töteten den Abt sofort am Altar und schlachteten jeden anderen in der Abtei ab, auch wenn sie schwach und wehrlos waren. Nur eine Person überlebte. Dieser Junge, etwa 10 Jahre alt, hieß Turgar. Er war ein gut aussehender Junge, und einer der dänischen Anführer bemerkte ihn während der Kämpfe und empfand Mitleid mit ihm. Der Name des Anführers war Graf Sidrok. Sidrok rettete Turgar aus der unmittelbaren Gefahr und gab ihm eine dänische Kleidung. Er sagte Turgar, er solle seine Kleidung ablegen und sich eng an ihn halten, als ob er ein Däne wäre. Erleichtert und hoffnungsvoll auf Schutz folgte der junge Sidrok überall hin und sein Leben wurde gerettet. Nachdem sie alle anderen getötet hatten, durchsuchten die Dänen das Kloster nach versteckten Schätzen und brachen dabei auch Gräber auf. Sie nahmen alles mit, was sie finden konnten, und setzten die Gebäude, die Holzteile hatten, in Brand. Dann zogen sie ab und ließen die Leichen in einem massiven und schrecklichen Scheiterhaufen langsam verbrennen. Von Crowland aus zogen die Plünderer mit Turgar zu einer anderen großen und reichen Abtei in der Nähe, die sie ebenso plünderten und zerstörten wie die Abtei in Crowland. Sidrok machte Turgar zu seinem Diener und hielt ihn immer in seiner Nähe. Nach dem Abschluss ihrer zweiten Eroberung luden sie die wertvollen Gegenstände, die sie aus beiden Abteien genommen hatten, auf Wagen und zogen nach Süden. Graf Sidrok war für einige dieser Wagen verantwortlich, die am Ende der Marschkolonne fuhren. Beim Überqueren einer Furt blieb einer der hinteren Wagen im schlammigen Grund stecken, und die Pferde verhedderten sich und wurden unruhig, während sie versuchten, den Wagen herauszuziehen. Sidrok war vollständig auf dieses Problem konzentriert, und Turgar schaffte es unbemerkt zu entkommen. Er versteckte sich in einem nahegelegenen Wald und fand mit beeindruckender Intelligenz und Vorsicht für einen Jungen seines Alters den Weg zurück zu den verbrannten Überresten seines Zuhauses in der Abtei von Crowland. Die Mönche, die sich in der Zelle des Einsiedlers versteckt hatten, waren zurückgekehrt
und arbeiteten in den verbrannten Ruinen, versuchten zu retten, was sie konnten, und sammelten die verkohlten Überreste ihrer Mitmönche zur Beerdigung ein. Sie wählten einen der überlebenden Mönche, um die Stelle des ermordeten Abtes einzunehmen, reparierten die beschädigten Gebäude so gut es ging und nahmen ihre religiösen Pflichten als Gemeinschaft wieder auf. Viele der Geschichten, die die alten Chronisten über jene Zeiten erzählen, sind romantisch und unglaublich. Sie könnten von übertriebenen Vorfällen und Ereignissen stammen, die passiert sind und dann über Generationen hinweg mündlich weitergegeben wurden, bis sie von Historikern aufgezeichnet wurden. Die Geschichte vom Martyrium des Königs Edmund ist ein Beispiel dafür. Edmund war eine Art König über eine der angelsächsischen Nationen namens Ostangeln, die den östlichen Teil der Insel bewohnten. Laut der Geschichte wurde ihre besondere Feindseligkeit gegenüber Edmund auf folgende Weise ausgelöst. Es gab einen mutigen und abenteuerlustigen Dänen namens Lodbrok. Eines Tages nahm er seinen Falken auf den Arm und fuhr allein in einem Boot auf die Ostsee oder durch die Meeresengen, die sie mit dem Germanischen Meer verbinden. Er hatte vor, auf einer bestimmten Insel auf die Jagd zu gehen. Falken sind eine Art Greifvogel, die man damals trainierte, um Vögel in der Luft anzugreifen und zu erbeuten. Die Falknerei war eine sehr malerische und aufregende Art der Jagd. Lodbrok war auf dem Weg, Wildvögel zu jagen, die sich in großer Zahl auf den Klippen und Ufern der Inseln im Meer sammelten. Doch bevor er seine Jagdstelle erreichte, geriet er in einen Sturm und sein Boot wurde aufs Meer hinausgetrieben. Lodbrok, der sowohl im Umgang mit Abenteuern zu Wasser als auch zu Land erfahren war, meisterte geschickt alle Arten von Notfällen. Es gelang ihm, sein Boot auf Kurs zu halten und ständig das Wasser herauszuschöpfen, das eindrang. Nachdem er über das Germanische Meer getragen worden war, landete er schließlich an der englischen Küste, mit seinem Falken immer noch sicher auf seinem Arm. Er wusste, dass er sich in einem Land der gefährlichsten Feinde seiner Nation und Rasse befand, also versuchte er, sich zu verstecken, anstatt seine Ankunft zu verkünden. Er wurde jedoch nach ein paar Tagen entdeckt, als er allein in einem Wald umherwanderte, und wurde zusammen mit seinem Falken zu König Edmund gebracht. Edmund war von seiner Erscheinung und seinem selbstbewussten Auftreten beeindruckt. Er konnte nicht umhin, sich darüber zu wundern, wie er an die englische Küste gekommen war. Aus diesem Grund verschonte er sein Leben. Als Edmund erkannte, wie kundig und geschickt Lodbrok als Jäger war, stellte er ihn ein und behandelte ihn mit Respekt und Ehre. Lodbrok hatte auch einen Windhund, der es ihm ermöglichte, sowohl zu Land als auch in der Luft mit dem König zu jagen. Der Windhund war seinem Herrn tief ergeben. Der oberste Jäger des Königs zu dieser Zeit war Beorn. Beorn wurde sehr eifersüchtig auf Lodbrok, wegen dessen größerer Macht, Geschicklichkeit und ehrenvoller Reputation. Eines Tages, als sie allein mit ihren Hunden jagten, tötete Beorn Lodbrok und versteckte seine Leiche im Gebüsch. Beorn kehrte mit seinen Hunden nach Hause zurück, während Lodbroks Windhund zurückblieb und traurig den Körper seines Herrn bewachte. Als man ihn nach Lodbroks Verbleib fragte, behauptete Beorn, er sei am Vortag in den Wald gegangen und er wisse nicht, was mit ihm geschehen sei. In der Zwischenzeit blieb der Windhund bei der Leiche seines Herrn, bis er hungrig wurde und zum Fressen nach Hause musste. Er ging nach Hause, fraß schnell und kehrte dann in den Wald zurück. Dies tat er mehrere Tage lang. Sein seltsames Verhalten erregte die Aufmerksamkeit einiger Leute aus dem Haushalt des Königs, und sie folgten ihm. So fanden sie die Leiche seines ermordeten Herrn. Der König fand Beorn ohne große Mühe des Mordes schuldig. Als angemessene Strafe für seine Grausamkeit gegenüber einem hilflosen Fremden verurteilte der König ihn dazu, auf dasselbe Boot gesetzt zu werden, auf dem der unglückliche Lodbrok gesegelt war, und aufs Meer hinausgeschickt zu werden.
Die Winde und Stürme, die scheinbar einem Plan folgten und von denselben Prinzipien der poetischen Gerechtigkeit wie der König geleitet wurden, trieben das Boot und seinen verängstigten Seemann zurück über die Ostsee, genauso wie sie Lodbrok nach England gebracht hatten. Das Boot wurde an einem Strand angespült, innerhalb von Lodbroks Familienland. Lodbrok war ein Mann von hohem Status und Macht in seinem eigenen Land. Er stammte aus einer königlichen Linie und hatte zahlreiche Freunde. Er hatte 2 Söhne, die ehrgeizig und voller Tatendrang waren. Zufälligerweise erhielten sie die Nachricht, dass das Boot ihres Vaters nun im Besitz eines sächsischen Fremden in der Nähe gelandet war. Ohne zu zögern fanden sie den Fremden und fragten nach dem Verbleib ihres Vaters. Um seine Schuld zu vertuschen, erfand Beorn eine Geschichte, dass Lodbrok von Edmund, dem König der Ostangeln, getötet worden sei. Die Söhne von Lodbrok, die wütend darüber waren, riefen ihre Landsleute zusammen und forderten ihre Hilfe bei der Rache für den Tod ihres Vaters. Eine bedeutende Flotte wurde versammelt und sie starteten einen starken Angriff auf die englische Küste. Edmund, so die Geschichte, war ein freundlicher und sanfter Mann, der sich mehr darauf konzentrierte, gute Taten zu vollbringen und fromm zu sein, als sich in Kriegsabenteuer zu stürzen. Er war nicht gut vorbereitet, um diesem mächtigen Feind entgegenzutreten. Infolgedessen suchte er Zuflucht an einem ruhigen Ort namens Heglesdün. Die Dänen nahmen einige Sachsen in einer Stadt gefangen, die sie angegriffen und zerstört hatten. Sie zwangen die Gefangenen, den Ort zu verraten, an dem sich der König versteckte. Hinkvar, der dänische Kapitän, schickte eine Botschaft an den König und forderte, dass er sich selbst und alle Schätze seines Königreichs übergebe. Edmund weigerte sich jedoch. Daraufhin belagerte Hinkvar den Palast und umzingelte ihn. Schließlich brachen die dänischen Soldaten ein, töteten Edmunds Diener und führten ihn gefesselt vor Hinkvar. Hingur entschied, dass der gefangene Mann sterben musste. Zuerst peitschten sie ihn an einem Baum aus, dann schossen sie so viele Pfeile auf ihn, bis sein Körper so voll davon war, dass es aussah, als gäbe es keinen Platz mehr für weitere. Während dieser Tortur rief Edmund immer wieder Christus an und fand in seinem Glauben Trost und Stärke in diesen letzten Momenten. Seine Gebete machten seine Feinde jedoch nur noch wütender. Sie feuerten weiterhin Pfeile auf ihn ab, bis er starb, und dann schlugen sie ihm den Kopf ab und nahmen ihn mit. Das taten sie, um zu verhindern, dass seine Freunde seinen Kopf mit seinem Körper begraben konnten. Sie nahmen den Kopf weit weg und warfen ihn am Straßenrand in den Wald, in der Annahme, dass er schwer zu finden sein würde. Sobald die Dänen abgezogen waren, kamen Edmunds verängstigte Freunde und Anhänger aus ihrem Versteck. Sie fanden Edmunds Leichnam leicht dort, wo er ermordet worden war. Sie suchten nach seinem Kopf und hörten schließlich eine Stimme aus dem Wald, die sie dorthin führte. Sie folgten der Stimme und begruben den Kopf zusammen mit dem Körper. In den Tagen, als Alfred den Thron bestieg, gab es viel Aberglauben und echte Frömmigkeit. Frömmigkeit und Aberglaube waren eng miteinander verbunden. Alle waren Katholiken und folgten der Kirche von Rom, spendeten Geld zur Unterstützung der Autorität des Papstes und sahen Rom als das Zentrum des christlichen Einflusses und der Macht an. Die Sachsen hatten eine Schule in Rom, die König Æthelwulf, Alfreds Vater, wieder aufbaute und finanzierte. Einer der alten angelsächsischen Könige hatte auch einen Penny von jedem Haus im Königreich den Nachfolgern des heiligen Petrus in Rom gewährt. Diese Steuer, die auf den ersten Blick gering erscheinen mag, belief sich tatsächlich auf eine beträchtliche Summe und überstieg für viele Jahre die königlichen Einnahmen der englischen Könige. Sie wurde bis zur Zeit von Heinrich dem Achten gezahlt, als die Reformation diese und alle anderen nationalen Verpflichtungen Englands gegenüber der katholischen Kirche abschaffte. Zur Zeit Alfreds gab es nicht nur öffentliche Anerkennungen der päpstlichen Vorherrschaft, sondern auch eine starke persönliche Bindung und Ehrfurcht gegenüber der Mutterkirche.
Es fällt uns schwer, uns diese tiefe religiöse Hingabe an Rom vorzustellen, angesichts des gespaltenen Zustands des Christentums heute. Rom war auch Zeuge vieler Wunder, die die Abergläubischen und die wirklich Gläubigen faszinierten. Diese Wunder vermittelten den Menschen ein Gefühl von Macht und Schutz. Diese Macht griff regelmäßig ein, um Tugend zu bewahren, Unrecht zu bestrafen und sowohl den Gottlosen als auch den Frommen Führung zu geben. Auf ihre einzigartige Weise zeigte sie, ob ihre Handlungen dem Himmel missfielen oder gefielen, je nach ihrer Natur. Es gab einmal einen Vorfall, von dem gesagt wird, dass er sich ereignet hat. Diese Geschichte wird die Ideen jener Zeit verdeutlichen. Ein 7-jähriges Kind namens Kenem wurde Herrscher der angelsächsischen Linie. Da er zu jung war, um Entscheidungen zu treffen, wurde seine Schwester als Regentin eingesetzt, bis er alt genug war. Die Schwester wollte alle Macht für sich allein haben, also plante sie, ihren Bruder zu töten. Sie heuerte jemanden an, um die Tat zu vollbringen. Die angeheuerte Person nahm das Kind mit in einen Wald, tötete es und versteckte seinen Körper in einem dichten Bereich einer Kuhweide namens Klent. Danach wurde die Schwester zur Herrscherin und sorgte dafür, dass niemand nach ihrem Bruder fragte. Der Mord wäre nie bekannt geworden, wenn er nicht als Wunder in Rom offenbart worden wäre. Eines Tages flog ein weißer Vogel in eine Kirche und ließ ein Papier auf dem Altar des heiligen Petrus fallen. Auf dem Papier standen Worte in einer alten Form von Englisch. In Klent Kuhweide liegt König Kenems Kind unter einem Dornbusch, ohne Kopf. Zunächst konnte niemand die Schrift lesen. Schließlich sah ein Angelsachse das Papier und übersetzte es ins Lateinische, so dass es für den Papst und andere verständlich war. Der Papst schickte daraufhin einen Brief an die Behörden in England, die suchten und den Körper fanden. Aber wir müssen diese Abschweifungen beenden, die wir bisher gemacht haben, um dem Leser die Ideen und Bräuche der damaligen Zeit verständlich zu machen. Im nächsten Kapitel werden wir über die Ereignisse sprechen, die sich ereigneten, als Alfred König wurde. Kapitel 6 – Vom Prinzen zum König – Alfreds Aufstieg. Während der Schlacht, in der Alfreds Bruder Æthelred getötet wurde, kämpfte Alfred an seiner Seite. Alfred, der Æthelred auf den Thron folgte, war damals ein mutiger und energischer junger Mann. Dies wird am Ende des 4. Kapitels kurz erwähnt. Die Gruppe der Dänen, gegen die sie in dieser wichtigen Schlacht kämpften, war dieselbe Gruppe, die Teil der Expedition unter der Führung der Söhne von Lodbrok war und deren Handlungen der Zerstörung von Klöstern im vorherigen Kapitel beschrieben wurden. Kurz nach diesen Ereignissen zog diese mächtige Gruppe von Räubern westwärts in die Region des Königreichs, die hauptsächlich zu Alfreds Familie gehörte. Es gab eine Festung oder Burg am Fluss Themse, etwa 40 Meilen westlich von London, in der Nähe der Ländereien von Ethelred. Dieses Gebiet wird heute von der Stadt Reading eingenommen. Reading liegt am Zusammenfluss der Flüsse Themse und Kennet, einem kleineren Fluss, der von Süden her in die Themse mündet. Der Standort war durch die Flüsse auf 2 Seiten geschützt und somit leicht zu befestigen. Eine Burg wurde dort errichtet und wie üblich entwickelte sich eine Stadt um die Burgmauern herum. Die Dänen eroberten und besetzten diese Festung und nutzten sie eine Zeit lang als ihre Basis. Sie diente sowohl als zentraler Ausgangspunkt für ihre Angriffe als auch als sicherer Rückzugsort, wenn nötig. Mit einer solchen Festung wurden sie noch mächtiger. König Æthelred beschloss, sie von dort zu vertreiben. Er versammelte eine große Streitmacht mit seinem Bruder Alfred als seinem Stellvertreter und zog entschlossen nach Reading. Er traf zuerst auf eine große Gruppe der Dänen, die auf einem Raubzug waren. Diese Gruppe war nur ein kleiner Teil der dänischen Armee, da die Hauptstreitmacht in Reading zurückblieb, um die Festungsanlagen zu verstärken und zu vollenden. Sie gruben einen Graben vom einen Fluss zum anderen, um den Zugang zur Burg außer durch Boote oder eine Brücke abzuschneiden.
Sie bauten auch einen Wall auf der Innenseite des Grabens, so dass jeder Feind, der den Graben überquert, einen steilen Aufstieg vor sich hätte. Dieser Aufstieg würde von entschlossenen Männern auf der Oberseite verteidigt werden, die Speere und Pfeile auf die Angreifer werfen würden. Während eine große Zahl der Dänen ihre Burg befestigte, um sie so stark wie möglich zu machen, ging eine andere Gruppe, angeführt von einigen der mutigeren Mitglieder der Horde, hinaus, um zu plündern und zu rauben. Ethelred stieß auf diese Gruppe und es kam zu einem heftigen Kampf. Die Dänen wurden besiegt und gezwungen, sich zurückzuziehen. Sie rannten in Richtung Reading. Ethelred und Alfred verfolgten sie. Die verschiedenen Gruppen der Dänen, die außerhalb der Festungsanlagen beim Fertigstellen der Außenwerke beschäftigt waren oder in der Nähe kampierten, wurden überrascht. Viele von ihnen wurden getötet, während die restlichen Überlebenden sich in die Festungsanlagen zurückzogen. Sie waren alle wütend über ihre Niederlage und begierig auf Rache. Die Sachsen waren nicht stark genug, um ihre Festung zu erobern. Stattdessen starteten die Dänen wenige Tage später einen gut geplanten und heftigen Angriff auf die Sachsen. Nach einem langen und entschlossenen Kampf gewannen die Dänen und zwangen die Sachsen zum Rückzug. Einige wichtige sächsische Anführer wurden getötet und das ganze Land hatte große Angst, dass die Dänen bald das gesamte Land erobern würden. Die Sachsen waren jedoch nicht bereit, aufzuhören zu kämpfen. Sie gruppierten sich neu, bekamen mehr Soldaten, strukturierten ihre Kräfte neu und bereiteten sich auf eine weitere Schlacht vor. Die Dänen, die sich nach ihren Siegen stärker fühlten, organisierten sich für die Schlacht und verließen ihre Festung, um ihren Feind zu verfolgen. Die beiden Armeen näherten sich einander und bereiteten sich auf den Kampf vor. Alles deutete auf einen heftigen Konflikt hin, der die entscheidende Endschlacht sein würde. Der Ort, an dem die Armeen aufeinander trafen, hieß damals Eschesdun, was Eschenhügel bedeutet. Es war ein Hügel, der mit Eschenbäumen bedeckt war. In den letzten 10 Jahrhunderten wurde der Name verkürzt und in Aston geändert, falls das heutige Aston tatsächlich derselbe Ort ist, an dem die berühmte Schlacht stattfand. Die Armeen näherten sich einander gegen Ende des Tages. Sie waren beide begierig auf die Schlacht, oder zumindest taten sie so, aber sie warteten bis zum nächsten Morgen. Die Dänen teilten ihre Kräfte in 2 Gruppen auf. 2 Könige befehligten eine Gruppe und bestimmte Anführer, die Earls genannt wurden, befehligten die andere. König Ethelred reagierte auf diese Ordnung, indem er seine Truppen aufteilte. Er gab Alfred das Kommando über eine Gruppe, während er die andere führte. Mit allem arrangiert, beruhigte sich der Lärm und die Aktivität in den beiden großen Lagern endlich spät in der Nacht, als die Männer unter ihren einfachen Zelten nach Ruhe suchten, um sich auf die Herausforderungen und die Strapazen des nächsten Tages vorzubereiten. Einige schliefen, während andere wach blieben und unruhig redeten. Sie konnten nicht schlafen, da sie von einer seltsamen Mischung aus Aufregung und Angst erfüllt waren, die ein Lager am Vorabend einer Schlacht durchdringt. Die Lagerfeuer brannten die ganze Nacht über hell, und die Wachen hielten wachsam Ausschau, erwarteten jederzeit einen plötzlichen Alarm. Die Nacht verging ohne Lärm. Ethelred und Alfred wachten beide früh auf. Alfred ging hinaus, um sich zu erfrischen und die Soldaten in seinem Teil des Lagers zu sammeln und sich auf die Schlacht vorzubereiten. Ethelred hingegen rief seinen Priester und versammelte die Offiziere, die immer bei ihm waren. Sie führten dann einen Gottesdienst in seinem Zelt durch, nach den Ritualen und Traditionen, die schon in diesen frühen Zeiten von der katholischen Kirche festgelegt waren. Alfred wollte sofort handeln, aber Ethelred glaubte, dass es notwendig sei, zuerst Zeit damit zu verbringen, göttlichen Schutz zu suchen, bevor man menschliche Stärke einsetzte. Ethelred scheint von seinem Vater noch mehr als Alfred eine starke Hingabe an religiöse Andacht geerbt zu haben, insbesondere in der strengen und treuen Einhaltung religiöser Praktiken. In diesem Fall gab es einen besonderen Grund für die
gewissenhafte Einhaltung der Formen des Gottesdienstes, da der Krieg weitgehend als religiöser Konflikt betrachtet wurde. Die Dänen waren Heiden, die Sachsen waren Christen. Als sie die Gebiete von Ethelred angriffen, hatten die gnadenlosen Eindringlinge einen starken Hass auf den Namen Christi und zeigten eine besondere Feindseligkeit gegenüber jedem Gebäude, jeder Organisation oder Praxis, die mit dem Christentum in Verbindung stand. Die Sachsen glaubten, dass sie, indem sie sich gegen die Eindringlinge verteidigten, nicht nur für ihr Land und ihr Leben kämpften, sondern auch das Reich Gottes verteidigten. Sie sahen sich selbst als Verteidiger der Sache Gottes und vertrauten darauf, dass Gott sie entweder im Kampf schützen oder sie im Himmel belohnen würde, wenn sie als Märtyrer in seinem Dienst und zu seiner Ehre sterben würden. Mit dieser Perspektive im Kopf ging Ethelred nicht früh am Morgen zur Schlacht hinaus. Stattdessen versammelte er seine Offiziere in seinem Zelt und verwandelte es in eine religiöse Versammlung. Auf der anderen Seite war Alfred voller Leidenschaft und Enthusiasmus und motivierte seine Männer, inspirierte sie mit ermutigenden Worten und führte sie mit gutem Beispiel an. Er traf energisch alle notwendigen Vorbereitungen für den bevorstehenden Konflikt. Tatsächlich übernahm Alfred, obwohl sein Bruder der König war und er selbst nur ein Leutnant war, immer die Führung bei militärischen Operationen aufgrund seiner außergewöhnlichen Energie, Entschlossenheit und Fähigkeiten, selbst in diesem frühen Stadium seines Lebens. Seine Brüder, die das Zepter in den Händen hielten, verließen sich stark auf seine Weisheit und seinen Mut, um es zu verteidigen. Ethelred fühlte sich möglicherweise wohler dabei, die Gebete des Priesters in seinem Zelt zu hören, in dem Wissen, dass die Organisation und Führung eines bedeutenden Teils der Streitmacht in fähigen Händen lag. Die beiden Lager von Alfred und Ethelred schienen etwas voneinander entfernt zu sein. Alfred begann sich über Ethelreds Verzögerung zu ärgern. Er erkundigte sich nach dem Grund dafür. Man informierte ihn, dass Ethelred an der Messe teilnahm und erklärt hatte, dass er sein Zelt nicht verlassen würde, bis der Gottesdienst beendet war. Alfred hingegen ergriff die Kontrolle über einen kleinen Hügel, der ihm nun im Kampf einen Vorteil verschaffen würde. Eine einsame Dornhecke markierte den Ort. Die Dänen rückten vor, um ihn anzugreifen, in der Annahme, dass er ohne die Unterstützung von Ethelreds Division der Armee leicht überwältigt und zum Rückzug gezwungen würde. Alfred fühlte sich sehr ängstlich und besorgt, als Ethelred lange brauchte, um zu erscheinen. Doch Alfred kämpfte mit großer Entschlossenheit und Tapferkeit. Der Kampf um die Dornhecke dauerte eine Weile, und im Laufe des Vormittags wurde es ungewiss, wie er enden würde. Schließlich beendete Ethelred seine Gebete und schloss sich mit seinen Truppen dem Kampf an, um seinem kämpfenden Bruder zu helfen. Dies entschied den Kampf schnell. Die Dänen waren in der Unterzahl und rannten davon. Sie verstreuten sich in verschiedene Richtungen und versuchten, den besten Weg zu finden, um ihren Verfolgern zu entkommen. Schließlich beschlossen sie alle, sich zu ihrer Festung in Reading zurückzuziehen. Sie wurden unermüdlich von der Armee von Alfred und Ethelred verfolgt und getötet, während sie zu entkommen versuchten. Eine große Zahl von ihnen starb. Die Überlebenden schafften es, sich zurückzuziehen, verbarrikadierten sich hinter ihren Mauern und konzentrierten sich darauf, ihre Verteidigungsanlagen zu reparieren und zu verstärken. Dieser Sieg veränderte vorübergehend die gesamte Situation und hatte bedeutende Konsequenzen, von denen eine indirekt dazu führte, dass Alfred den Thron bestieg. Die Berichte der damaligen Schriftsteller unterscheiden sich in der Erklärung der Ursache oder Methode, den Sieg zu erringen. Einige schreiben ihn der ruhigen Zuversicht und dem Vertrauen einer Person in Gott zu, wenn sie sich Herausforderungen oder Gefahren stellen, während andere die Bedeutung ihrer eigenen starken und entschlossenen Bemühungen betonen. Alfred verließ sich auf seine starken Angriffe und mächtigen Schläge mit Stahlwaffen gegen seine heidnischen Feinde rund um die Dornhecke im Feld.
Ethelred setzte sein Vertrauen in das Gebet für wirksamen Schutz vom Himmel in seinem Zelt. Die Berichte über die Geschichte unterscheiden sich darin, wem der Sieg zugeschrieben werden sollte. Einige sagen, dass Alfred mit seinem Schwert gewonnen hat, während andere behaupten, dass Alfreds Bemühungen vergeblich waren und er durch das Eingreifen von Ethelred, der den Segen des Himmels brachte, vor Niederlage und Zerstörung bewahrt wurde. Die unterschiedlichen Berichte über diese alten Ereignisse, die derzeit in alten Chroniken zu finden sind, variieren erheblich. Sie unterscheiden sich nicht nur in Bezug auf Meinungen und Perspektiven, sondern auch in Bezug auf die tatsächlichen Details. Selbst der genaue Standort dieser Schlacht, trotz dessen, was wir über Aston und seine mögliche Ableitung von Essendune erwähnt haben, ist nicht vollständig sicher. Eine weitere nahegelegene Stadt namens Ashbury beansprucht ebenfalls, der Schauplatz der Schlacht zu sein. Ein Grund zu glauben, dass dies der richtige Ort ist, liegt darin, dass es hier die Ruinen eines alten Denkmals gibt. Der Überlieferung nach wurde dieses Denkmal errichtet, um an einen dänischen Anführer zu erinnern, der von Alfred getötet wurde. Es gibt ein weiteres einzigartiges Denkmal in der Nähe, das als The White Horse bekannt ist, von dem ebenfalls gesagt wird, dass es zur Feier von Alfreds Siegen errichtet wurde. Das weiße Pferd ist eine einfache Zeichnung eines Pferdes, die durch das Entfernen des Grases von einem steilen Hang des Hügels entstanden ist, um den weißen, kreidigen Felsen darunter freizulegen. Die Form des freigelegten Felsens ähnelt einem Pferd, obwohl einige Leute denken, dass es auch mit einem Hund verwechselt werden könnte. Der Name The White Horse wurde seit uralten Zeiten überliefert und der Hügel, auf dem es geschnitzt ist, wird The White Horse Hill genannt. Einige kluge Antiquitätenforscher glauben, dass sie Beweise gefunden haben, dass diese riesige Skulptur geschaffen wurde, um den Triumph zu feiern, den Alfred und Ethelred über die Dänen bei der alten Essendune errungen haben. Unabhängig von den verschiedenen Perspektiven auf die Auswirkungen von Alfreds Handlungen und Ethelreds Glauben bei der Niederlage der Dänen in dieser Schlacht, waren die Folgen für alle Beteiligten von großer Bedeutung. Ethelred erlitt eine Wunde, entweder in dieser Schlacht oder in den nachfolgenden kleineren Konflikten, die ihn leiden ließ und schließlich nach einigen Monaten zum Tod führte. Alfreds Entscheidung und Tapferkeit während der Schlacht sowie seine Entschlossenheit, nachfolgende Operationen zu führen, während Ethelreds Macht abnahm, machten ihn bei seinen Landsleuten noch respektierter. Als Ethelreds Tod näher rückte, begannen die Leute Alfred als seinen rechtmäßigen Nachfolger zu sehen. Obwohl es Kinder von Alfreds älteren Brüdern gab, die den Thron nach den traditionellen erbrechtlichen Prinzipien hätten erben können, glaubte die Nation, dass die Situation zu kritisch und die Bedrohungen für ihr Land zu unmittelbar waren, um ein Kind auf den Thron zu setzen. Der Aufstieg eines dieser Kinder hätte zu einem langen und intensiven Kampf unter einflussreichen Verwandten und Freunden geführt, die versucht hätten, während der Kindheit des jungen Herrschers die Kontrolle über das Land zu erlangen. Dies hätte zur Zerstörung des Landes geführt, während die Dänen immer noch in Reading stationiert waren und auf weitere Unterstützung aus Übersee warteten. Daher sahen sie in Alfred den Führer, dem sie sich unterwerfen würden, sobald Ethelred starb. In der Zwischenzeit befestigten sich die Dänen, anstatt sich von ihren unglücklichen Umständen besiegen zu lassen, in ihrer Festung, starteten einige Angriffe aus ihren Verteidigungsstellungen heraus und kämpften gegen ihre Feinde, wann immer es möglich war, was im Land ständig für Alarm sorgte. Schließlich erlangten sie ihre Stärke zurück und erschreckten ihre Feinde, einschließlich Ethelred, des nominellen Führers und Königs, der nun noch weniger in der Lage war, ihnen Widerstand zu leisten. Die Dänen ergriffen erneut das Feld und führten weitere Schlachten. Während die sächsischen Chronisten nur ungern zugeben, dass die Sachsen in diesen Konflikten wirklich besiegt wurden,
Erkennen Sie an, dass die Dänen den Boden, den sie besetzt hielten, verteidigten und die entmutigten und niedergeschlagenen Bewohner des Landes zum Rückzug zwangen. In der Zwischenzeit kamen immer mehr Gruppen von Dänen an die Küste und führten Überfälle und Plünderungen im ganzen Land durch. Die Dänen in Reading wurden durch diese Banden verstärkt, was den Konflikt zwischen ihnen und Ethelreds Truppen noch ungleicher machte. Alfred versuchte sein Bestes, um sich der Welle des Unglücks zu widersetzen, mit der begrenzten und unsicheren Autorität, die er hatte. Aber seine Bemühungen waren erfolglos. Ethelred, höchstwahrscheinlich erschöpft von dem Stress und der Traurigkeit, die der Zustand seines Königreichs verursachte, lebte noch eine Weile und starb dann. Alfred wurde einstimmig zum König gewählt. Dies geschah im Jahr 871. Es war wichtig, einen sicheren und geschützten Ort für die Beisetzung von Ethelreds Leichnam zu finden. Er wurde als Märtyrer angesehen, weil er im Kampf zur Verteidigung des christlichen Glaubens gegen die Heiden gestorben war. Man wusste, dass selbst seine leblosen Überreste in Gefahr sein würden, wenn sie nicht irgendwo weit entfernt und gut geschützt platziert würden. In Dorsetshire, an der Südküste Englands, gab es ein Kloster namens Wimborne, das als heiliger Ort galt und für königliche Bestattungen geeignet war. Dieser Ort ist bis heute heilig geblieben. Man glaubt, dass die heutige große Kathedrale oder das Münster auf dem Gelände des alten Klosters steht. Die Kirche ist voller Denkmäler aus der Vergangenheit und beeindruckt alle durch ihre feierliche architektonische Größe. Hier begrub man den Leichnam von Ethelred. Es war ein abgelegener und heiliger Ort, an dem eine ehrfurchtsvolle Stille und Andacht herrschten, die kein christlicher Feind jemals zu stören gewagt hätte. Die Dänen, die einen heidnischen Götzendienst praktizierten, hätten wahrscheinlich nicht viel Respekt dafür gezeigt, wenn sie es jemals erreicht hätten, aber sie taten es nie. Der Leichnam von Ethelred blieb ungestört. Viele Jahrhunderte später bemerkten einige Reisende, die die Gegend besuchten, dass es dort ein Denkmal mit folgender Inschrift gab: Hier ruht der Leichnam von Ethelred, König von Westsachsen, der Märtyrer, der im Jahr unseres Herrn 871 durch die Hände der heidnischen Dänen starb. Dies ist, was die meisten Menschen über Ethelreds Tod glauben. Einige moderne Historiker jedoch, die viele Dinge bezweifeln oder nicht glauben, die in alten Aufzeichnungen geschrieben sind, versuchen zu zeigen, dass Ethelred nicht von den Dänen getötet wurde. Stattdessen argumentieren sie, dass er an der Pest starb, die zu dieser Zeit in jenem Gebiet Englands wütete. In jedem Fall starb er, und sein Bruder Alfred wurde der neue Herrscher. Kapitel 7: Aufstieg und Fall. Alfreds Kampf um die Vorherrschaft. Die Historiker sagen, dass Alfred nicht König werden wollte, als Ethelred starb und ihm die Krone angeboten wurde. Hätte Alfred den Thron gewollt, hätte es möglicherweise jemanden gegeben, der ebenfalls König werden wollte und dessen Anspruch stärker gewesen wäre als Alfreds. Es scheint, dass einer oder mehrere der Brüder, die vor Alfred regierten, einen Sohn hatten. Wenn das Königreich wertvoll genug gewesen wäre, um es zu beanspruchen, wäre der Anspruch ihres Sohnes stärker gewesen als der ihres Onkels. In Bezug auf Erbrechte hat ein Sohn immer Vorrang vor einem Bruder, solange die Rechte weitervererbt werden können. Die edlen Anführer und mächtigen Leute im Königreich Wessex, welches das spezielle Königreich war, das von Alfreds Vorfahren abstammte, schlossen sich alle zusammen, um Alfred zu ermutigen, König zu werden. Sein Vater hatte in seinem Testament bestimmt, dass er der nächste König sein sollte, obwohl es unklar ist, wie viel Macht ein Monarch haben sollte, um über die Zukunft seines Königreichs durch ein Testament zu entscheiden. Schließlich gab Alfred diesen Bitten nach und entschloss sich, die Rolle des Königs zu übernehmen. Zuerst ging er nach Wimborne, um an den Beerdigungszeremonien für seinen verstorbenen Bruder teilzunehmen.
Danach reiste er nach Winchester, das sich im Süden Englands befindet, um gekrönt und gesalbt zu werden. Winchester war schon damals ein bedeutendes religiöses Zentrum und diente eine Zeit lang als Hauptstadt des Westsächsischen Reiches. Es war von großer Bedeutung, und Alfreds Krönung fand dort in beeindruckenden und feierlichen Zeremonien statt. Es ist interessant zu bemerken, dass die Orte, die in jenen Zeiten von religiösen Institutionen als heilig betrachtet wurden, größtenteils bis heute ihre Heiligkeit bewahrt haben. Winchester ist heute in ganz England für seine prächtige Kathedrale und die große religiöse Institution dort bekannt. Die jährlichen Einnahmen und Ausgaben dieser Einrichtung übersteigen bei weitem die vieler Staaten in den USA. Allein das Einkommen des Bischofs betrug viele Jahre lang das Doppelte des Gehalts des Präsidenten der Vereinigten Staaten. Daher ist der Bischof von Winchester in England weithin für seinen Reichtum, seine kirchliche Macht, die architektonische Pracht der Kathedrale und den Reichtum und die Bedeutung des unter seiner Führung stehenden Kollegiums der Geistlichen bekannt. Alfred wurde in Winchester gekrönt. Nach der Zeremonie sammelte er seine Truppen und stellte sich erneut den Dänen entgegen. Das Land befand sich in einem schrecklichen Zustand. Die Dänen hatten ihre Stellungen ausgebaut, Städte eingenommen und sogar Land beansprucht. Es schien, als planten sie dauerhaft im Königreich Alfreds zu bleiben. Die Sachsen waren desorganisiert und demoralisiert und hatten wenig Hoffnung, sich gegen ihre lästigen Eindringlinge zu wehren. Ob sie gewannen oder verloren, ihre Eroberer zeigten keine Gnade oder Mäßigung. Die Niederlage einer Horde führte nur zu einem sofortigen Angriff einer anderen, die noch entschlossener und rücksichtsloser war. Alfred gelang es, die verbliebenen Kräfte zu sammeln und sich auf eine neue Runde von Kämpfen vorzubereiten. Die erste große Schlacht fand einen Monat nach seiner Krönung in Wilton statt. Die Schlacht wurde heftig geführt. Anfangs siegten Alfreds Truppen und es schien, als würde er gewinnen. Doch schließlich wendeten die Dänen das Blatt und Alfred und seine Truppen wurden zum Rückzug gezwungen. Beide Seiten erlitten schwere Verluste und waren nicht in der Lage, weiterzukämpfen. Statt erneut zu kämpfen, beschlossen die beiden Kommandanten zu verhandeln. Hubba war der Name des dänischen Häuptlings. Am Ende schloss er einen Vertrag mit Alfred. Gemäß dem Vertrag erklärte sich Hubba bereit, Alfreds Herrschaftsgebiet zu verlassen und ihn in Frieden zu lassen. Die einzige Bedingung war, dass Alfred sich nicht in Hubbas Kriege in anderen Teilen Englands einmischen würde. Alfreds Königreich hieß Wessex. Neben Wessex gab es auch Essex, Mercia und Northumberland. Hubba und seine Dänen erkannten, dass Alfred ein schwieriger Gegner war und es nicht leicht sein würde, ihn zu besiegen. Sie beschlossen daher, ein Königreich von den Vieren aufzugeben, solange Alfred sich nicht in ihre Angriffe auf die anderen drei einmischte. Sie schlossen einen Vertrag und die Dänen verließen Wessex. Sie gaben ihre Stellungen und Festungen in Wessex auf und zogen nach London, das in Mercia lag. Dort begannen sie zu erobern und zu plündern, ohne auf einen bedeutenden Gegner zu treffen. Buthred war der König von Mercia. Er konnte nicht alleine gegen Hubba und seine Dänen kämpfen und konnte auch keine Hilfe von Alfred bekommen. Während dieser Zeit erhielt Alfred viel Kritik und hat seitdem wiederholt Kritik erfahren. Man warf ihm vor, nur für sich selbst und sein Land einen separaten Frieden geschlossen zu haben, während er seine natürlichen Verbündeten und Freunde, die Bewohner der anderen sächsischen Königreiche, im Stich ließ. Einen Friedensvertrag mit wilden und rücksichtslosen Heiden zu schließen, unter der Bedingung, seine christlichen Nachbarn ihnen auf Gnade oder Ungnade zu überlassen, wurde als unfair, wenn nicht gar ungerecht angesehen. Diejenigen, die sein Handeln verteidigen, argumentieren jedoch, dass seine Verantwortung darin bestand, den Frieden und das Wohlergehen in seinem Königreich zu sichern, während er anderen Herrschern überließ, sich um ihre eigenen Angelegenheiten zu kümmern.
Sie glauben, es wäre ungerecht gewesen, das Leben und Eigentum seiner Leute für eine Ehrensache zu gefährden, besonders wenn er keine Mittel hatte, sie oder ihre Nachbarn zu schützen. Buthred erkannte jedoch, dass er weder Hilfe von Alfred bekommen noch sein Königreich mit seinen eigenen Truppen schützen konnte. Also versuchte er, mit den Dänen zu verhandeln, und es gelang ihm, ihnen eine große Summe Geld zu zahlen. Die Bedingung war, dass sie sein Königreich für immer verlassen und ihn nicht mehr belästigen würden. Diese Art von Handlung ist normalerweise verzweifelt und lässt wenig Hoffnung. Die Zahlung von Räubern, Bettlern oder jeder Art von Unterdrückern ermutigt sie nur, später unter einem Vorwand mit neuen Forderungen oder mehr Unterdrückung zurückzukehren, in der Erwartung einer noch höheren Zahlung. Leider erlebte Buthred dasselbe Ergebnis in diesem Fall. Hubba reiste eine Weile nach Norden, in das Königreich Northumberland. Nach Eroberungen und Plünderungen dort kehrte er nach Mercia zurück und behauptete, es gebe einen Mangel an Nahrung im nördlichen Königreich und er müsse zurückkehren. Buthred zahlte ihm eine größere Geldsumme, um wieder zu gehen. Dieses Mal blieb Hubba nicht lange weg, sondern verbrachte das Geld mit seiner Armee in Festen und Vergnügungen. Dann nahm er seine früheren Aktivitäten des Raubens und Plünderns wieder auf. Schließlich, verzweifelt und ohne einen Ausweg zu sehen aus der schrecklichen Plage, die sein Königreich befallen hatte, verließ Buthred das Land und floh nach Rom. Er wurde als verjagter König in der sächsischen Schule aufgenommen, wo er später aufgrund von Trauer und Hoffnungslosigkeit starb. Die Dänen übernahmen die Kontrolle über den Rest von Buthreds Regierung. Sie zerstörten ein berühmtes Mausoleum, das der alte Begräbnisort der Könige von Mercia war. Diese Zerstörung der Gräber war eine Form der Unterhaltung für die Dänen, ein brutales Vergnügen, um ihren Kämpfen mit den Lebenden ein wenig Spannung zu verleihen. Sie entdeckten einen Regierungsbeamten namens Ceolwulf, der, obwohl er ein Sachse war, bereit war, unter der Herrschaft der Dänen König zu werden. Er bekleidete das Amt auf deren Befehl und zahlte ihnen jedes Jahr Tribut. Ceolwulf wurde von seinen Landsleuten gehasst, die ihn als Verräter ansahen. Im Gegenzug unterdrückte und tyrannisierte er sie. In der Zwischenzeit kam ein neuer Anführer namens Halfdan mit einer frischen Gruppe von Dänen nach England. Halfdan hatte eine große Flotte von Schiffen, und nachdem er seine Männer gelandet hatte und verschiedene Abenteuer in verschiedenen Teilen Englands erlebt hatte, begann er sich auf Alfreds Gebiete zu konzentrieren. Zunächst schenkte Alfred Halfdans Aktion nicht viel Beachtung, da er glaubte, dass sein Vertrag mit Hubba verhinderte, dass die gesamte dänische Nation sein Königreich bedrängte, selbst wenn sie andere sächsische Königreiche angriffen. Alfred hatte eine bekannte Burg in Wareham, gelegen an der Südküste der Insel, im heutigen Dorsetshire. Diese Burg war der stärkste Ort in seinem Herrschaftsgebiet. Die Burg wurde bewacht und geschützt, jedoch ohne besondere Wachsamkeit, da niemand einen Angriff darauf erwartete. Halfdan brachte seine Flotte an die Südküste der Insel und organisierte dort eine Expedition. Bevor jemand seinen Plan vermuten konnte, segelte er in die Bucht, überraschte und griff die Burg Wareham an und eroberte sie. Alfred und die Leute seines Königreichs waren nicht nur überrascht und alarmiert über den Verlust der Burg, sondern sie waren auch wütend über den Verrat der Dänen, die das Abkommen gebrochen hatten, indem sie angriffen. Halfdan behauptete jedoch, er sei ein unabhängiger Anführer, der auf eigene Faust handelte und nicht an die Verpflichtungen gebunden sei, die Hubba eingegangen war. Es folgte eine Reihe von Schlachten und Abkommen, wobei täuschende Kriege sich mit noch täuschenderen und flüchtigeren Friedenszeiten abwechselten. Keine Seite erzielte insgesamt einen klaren Sieg. Einmal griffen die Dänen unerwartet eine große Gruppe von Alfreds Reitern an, die im Vertrauen auf den Waffenstillstand unvorsichtig durch das Land zogen. Die Dänen stiegen von ihren Pferden ab und jagten die Männer in die Flucht. Sie nahmen die Pferde für sich selbst und hatten nun eine Kavallerie.
Es wäre schwierig gewesen, eine Kavallerie auf Schiffen über den Germanischen Ozean zu bringen. Sie warteten nicht, bis Alfred sich von der Überraschung und dem Schock dieses plötzlichen Verrats erholte. Die neu berittenen dänischen Truppen ritten schnell entlang der Südküste Englands, bis sie die Stadt Exeter erreichten. Ihr damaliger Name war Exancester. Es war und ist bis heute eine sehr bedeutende Stadt. Sie wurde als der Ort bekannt, an dem Königin Henrietta Maria, die Mutter von Karl II., Zuflucht suchte und Leid erduldete. Der Verlust dieses Ortes war ein bedeutender Rückschlag für Alfred und warf einen dunklen Schatten über seine Zukunft. Es gab seinen Feinden die Kontrolle über die gesamte Südküste seines Königreichs und kündigte eine Zeit verzweifelter und irreversibler Katastrophen für das gesamte Land an. Es scheint auch, basierend auf klaren Aussagen und Andeutungen in den Berichten jener Zeit, dass Alfred in dieser Zeit seiner Herrschaft nicht den Respekt und die Zuneigung seiner Untertanen genoss. Man beschuldigt ihn nicht direkt, sondern deutet eher darauf hin, dass er weithin dafür bekannt war, viele Fehler begangen zu haben, die dazu führten, dass sich seine Landsleute von ihm distanzierten und seine Unglücke als göttliche Strafen ansahen. Er war jung und leidenschaftlich, erfüllt von jugendlicher Energie und Enthusiasmus und war begeistert davon, König zu werden. Und als die Dänen ihn in Ruhe ließen, basierend auf den Verträgen, die er mit Huber geschlossen hatte, gab er sich dem Vergnügen hin, das nicht immer unschuldig war. Ihm wurde auch vorgeworfen, ein Tyrann zu sein und seine Herrschaft repressiv ausgeübt zu haben. Er war so darauf bedacht, seine eigenen Ambitionen und persönlichen Wünsche zu befriedigen, dass er seine Pflichten als Herrscher vernachlässigte. Er ignorierte die Interessen und das Wohl seines Volkes und übte seine königliche Macht auf despotische und willkürliche Weise aus. In diesem späten Stadium ist es schwierig festzustellen, wie sehr die Kritik an Alfreds früher Herrschaft durch die Unglücke und Katastrophen, die ihm widerfuhren, beeinflusst oder verschärft wurde. Einerseits wäre es nicht überraschend, wenn er in dieser Zeit seines Lebens, jung, ehrgeizig und impulsiv, Fehler gemacht und Dinge getan hätte, die junge Könige oft tun, wenn sie plötzlich Macht erlangen. Andererseits neigten die Menschen in rauen und unterentwickelten Zeiten wie diesen immer dazu, militärische und staatliche Handlungen allein nach ihrem Erfolg zu beurteilen. Als sie sahen, dass Alfreds Pläne einer nach dem anderen scheiterten und sein Land trotz seiner Bemühungen litt, war es natürlich für sie, sich auf seine Fehler zu konzentrieren, sie zu übertreiben und alle nationalen Unglücke auf sie zu schieben. Es gab eine Person namens Saint-Neot, die mit Alfred verwandt war und ihn beriet. Der Abt von Crowland schrieb später ein Buch über das Leben von Saint-Neot. In diesem Buch wird erwähnt, dass Saint-Neot Alfred häufig wegen seines sündhaften Verhaltens kritisierte und ihn vor den schwerwiegenden Konsequenzen warnte, wenn er sich nicht ändern würde. Saint-Neots Worte waren scharf, aber sie waren gerechtfertigt angesichts von Alfreds sorglosen und unregelmäßigen Handlungen. Eines Tages, als er den König ansprach, sagte Saint-Neot: Du bist stolz auf deine Macht und beharrst hartnäckig auf deinen Fehlern. Doch eine schwere Strafe erwartet dich. Ich fordere dich auf, meinen Rat zu befolgen, deine Wege zu ändern und dein Volk mit Fairness und Freundlichkeit zu regieren, statt mit Grausamkeit und Ungerechtigkeit. So kannst du vielleicht die bevorstehenden göttlichen Strafen verhindern, wenn noch Zeit ist. In einer solchen Sprache ist klar, dass nur ein ernsthaftes Versagen auf Alfreds Seite es erforderlich machen oder rechtfertigen könnte. Was auch immer er getan haben mag, um es zu verdienen, seine Verfehlungen wurden durch seine späteren Leiden vollständig bezahlt. Er machte dies auch edel wieder gut durch seine klugen, besonnenen, loyalen und patriotischen Handlungen in seinem späteren Leben.
Als Halfdan und seine Anhänger die Burg Wareham und Exeter einnahmen, war Alfred bereits seit mehreren Jahren König. Diese Versäumnisse bei der Erfüllung seiner Pflichten ereigneten sich während dieser Zeit, waren jedoch nicht von großer Bedeutung. Doch nun wurde Alfred von der bevorstehenden Gefahr alarmiert, die nicht nur das Wohl seines Volkes, sondern auch sein Königreich und sein Leben bedrohte. Wir haben bereits gesehen, dass ein sächsischer Monarch von seinem Land vertrieben wurde und in einem elenden Zustand als Exilant in Rom starb. Dies motivierte Alfred ernsthaft daran zu arbeiten, seinen verlorenen Einfluss unter seinem Volk zurückzugewinnen und ihre Unterstützung zurückzugewinnen. Als ersten Schritt versammelte er eine große Gruppe wichtiger Anführer und Edelmänner des Reiches. Er sprach zu ihnen und betonte die dringende Gefahr, die ihr Land bedrohte. Er forderte sie auf, sich stark und aktiv mit ihm zu vereinen, um gegen ihren gemeinsamen Feind zu kämpfen. Er sagte ihnen, dass sie große Opfer bringen müssten, indem sie auf ihren Komfort, ihre Bequemlichkeit und ihren Reichtum verzichten, um erfolgreich gegen die drohende Gefahr zu bestehen. Er rief sie dazu auf, zu den Waffen zu greifen und bat sie, das nötige Geld beizutragen, um eine starke Kriegsführung zu finanzieren. Diese Reden, zusammen mit Alfreds Leidenschaft und Entschlossenheit, zeigten Wirkung. Die Nation erwachte und begann, neue Anstrengungen zu unternehmen, und für eine Weile schien es, als könnte das Land gerettet werden. Zu den anderen Maßnahmen, die Alfred in dieser Notsituation ergriff, gehörte der Bau und die Ausrüstung einer Flotte, um sich den Dänen auf dem Wasser zu stellen. Das Ziel war, neuen Gruppen von Eindringlingen, von denen gemunkelt wurde, dass sie entlang der Südküste kämen, um sich den bereits auf der Insel befindlichen Dänen anzuschließen, entgegenzutreten und sie anzugreifen. Der Aufbau einer Marine ist vor allem deshalb schwierig, weil es schwieriger ist, ausgebildete Seeleute zu finden, als Schiffe zu bauen. Um seine kleine Flotte zu bemannen, musste Alfred ausländische Seeleute aus den Häfen anwerben, von denen einige als unzivilisiert galten. Er schaffte es sogar, Piraten in seinen Dienst zu überreden, indem er ihnen Bezahlung anbot und ihnen erlaubte, jede Beute, die sie vom Feind eroberten, zu behalten. Diese Bemühungen Alfreds, eine Flotte zu bauen und zu bemannen, gelten als die ersten Schritte, die den Grundstein für die enorme britische Seemacht legten, die wir heute sehen. Als die Flotte bereit war, in See zu stechen, versammelten sich viele Menschen an den Ufern und beobachteten gespannt ihre Bewegungen, in der Hoffnung, dass sie in ihren Kämpfen gegen erfahrenere Gegner erfolgreich sein würde. Alfred hatte in seinen ersten Unternehmungen mit seinen Schiffen Erfolg. Er stieß im Kanal auf eine Flotte dänischer Schiffe und besiegte sie. Außerdem eroberte seine Flotte eines der größten Schiffe des Feindes. In einer für heutige Verhältnisse grausamen Handlung warfen sie die Seeleute und Soldaten, die sie an Bord fanden, ins Meer und behielten das Schiff. Trotz allem gelang es Alfred nicht, einen klaren und entscheidenden Sieg über seine Feinde zu erringen. Sie waren zu viele, zu verstreut und fest in verschiedenen Teilen der Insel etabliert, von denen sie einige schon seit vielen Jahren kontrollierten. Die Zeit verging, Schlachten wurden geschlagen, Friedensverträge wurden unterzeichnet, Eide wurden geleistet, Geiseln wurden ausgetauscht und dann, nach einer kurzen Ruhepause, wurden die Feindseligkeiten wieder aufgenommen, wobei jede Seite die andere des Verrats beschuldigte. Dann wurden die armen Geiseln zuerst von der einen Partei und anschließend aus Rache von der anderen getötet. In einem dieser vorübergehenden und schwer fassbaren Friedensabkommen versuchte Alfred, die Dänen durch christliche Eide zu binden. Die Dänen hatten eine gewohnte Art, sich zu verpflichten, wenn sie ein feierliches religiöses Versprechen abgeben wollten. Sie schworen auf ein besonderes Schmuckstück, das sie an ihren Armen trugen, eine Art Armband. Wir wissen nicht genau, wie es aussah, aber es ist klar, dass sie es für heilig hielten und vielleicht sogar für eine Art Götzenbild. Auf dieses Armband zu schwören, war die ernsteste Verpflichtung, die sie eingehen konnten.
Alfred war mit dieser heidnischen Praxis jedoch nicht zufrieden und ließ sie bei der Bestätigung eines Vertrags auf christliche Reliquien schwören. Diese Reliquien wurden als Erinnerungsstücke an die Kreuzigung Jesu oder als Teile der Körper toter Heiliger betrachtet, die auf wundersame Weise erhalten geblieben waren. Die Christen jener Zeit glaubten, dass diese Reliquien heilig waren, ähnlich wie ihre heidnischen Feinde über ihre Armbänder dachten. Alfred konnte sich nicht vorstellen, dass diese betrügerischen Vertragspartner, die leicht ihr versprochenes Wort brachen, durch etwas gebunden werden könnten, das sie verabscheuten und herabsetzten. Vielleicht glaubte er, dass auch wenn sie den neuen Eid nicht mehr als den alten halten würden, ihre Verletzung desselben, wenn sie eintrat, immer noch als ein bedeutendes Unrecht angesehen würde. Er dachte, dass seine Sache weiter gestärkt würde, wenn sie auf den besonderen und schweren Unmut des Himmels für ihre Taten stießen. Die dänischen Anführer wurden selten völlig besiegt oder dauerhaft aus dem Königreich vertrieben. Im Laufe der Zeit wurde Alfreds Armee kleiner und sein Königreich schwächer. Ihm gingen die Ressourcen aus, er verlor seine Freunde und seine Städte und Burgen wurden erobert. Schließlich, etwa 8 Jahre nachdem er in Winchester als König des stärksten sächsischen Königreichs gekrönt worden war, fand er sich in extremer Armut und Not wieder. Kapitel 8 – Der verborgene König – Alfreds Verbannung. Trotz der andauernden Katastrophen und Unglücke, die Alfreds Königreich zu verschlingen schienen, verlor er nicht alle Hoffnung und kämpfte weiter gegen scheinbar unüberwindbare Widrigkeiten. In verzweifelten Situationen entdecken Menschen oft einen verzweifelten Willen, der über bloßen Mut hinausgeht und als kraftvoller Ersatz für Stärke dienen kann. Vielleicht hätte Alfred letztlich seine Angelegenheiten vor dem völligen Ruin retten können. Doch leider ereignete sich ein neues Ereignis, das jegliche verbleibende Hoffnung zerstörte und sein Schicksal besiegelte. Dieses Ereignis fand statt, als eine neue Gruppe von Dänen ankam. Man sagte, sie seien zahlreicher, wilder und gieriger als alle vorherigen Gruppen. Die anderen sächsischen Königreiche waren bereits stark geplündert worden. Daher wurde Alfreds Königreich Wessex zum attraktivsten Ziel. Nach Eroberungen und Plünderungen in anderen Gebieten der Insel überrannten sie Alfreds Grenzen wie eine Flut. Es scheint, dass jegliche Hoffnung, ihnen Widerstand zu leisten, schnell aufgegeben wurde. Die sächsischen Armeen wurden besiegt. Alfred hatte jeglichen Einfluss und Kontrolle über sowohl Führer als auch Männer verloren. Die Häuptlinge und Adligen flohen. Einige verließen das Land völlig, während andere sich in den besten Verstecken, die sie finden konnten, versteckten. Alfred selbst musste das Gleiche tun. Ein paar treue Diener, entweder treuer oder mehr besorgt um ihre eigene Sicherheit und beschlossen, ihrem König nahe zu bleiben, folgten ihm. Doch einer nach dem anderen verließen sie ihn ebenfalls, und am Ende wurde der gefallene und verlassene Monarch allein gelassen. Es war eine Erleichterung für ihn, endlich allein zu sein. Die Menschen, die bei ihm geblieben waren, wurden zu einer Belastung anstatt zu einem Schutz. Sie waren zu wenige, um zu kämpfen, und zu viele, um sich leicht zu verstecken. Alfred beschloss, sich von ihnen zu trennen, weil er es vernünftig fand, seine eigene Sicherheit zu priorisieren. Er war im Alter von 20 Jahren verheiratet, aber seine Frau war in diesem Moment nicht bei ihm. Später schloss sie sich ihm jedoch an einem anderen Versteck an. Es war leichter, sie zu verstecken als ihn, da die Dänen sie nicht so intensiv suchen würden wie ihren mächtigsten Feind, der jetzt besiegt und auf der Flucht war. Alfred reiste daher, nachdem er sich von allen bis auf 1 oder 2 zuverlässige und treue Freunde befreit hatte, westwärts durch Wälder, leere Gegenden und Wildnisse, um sich so weit wie möglich von den Feinden zu entfernen, die ihn verfolgten. Schließlich erreichte er die westlichen Grenzen seines Königreichs, an einem Ort, der berühmt wurde, weil er eine Zeit lang sein Versteck war. Dieser Ort wurde Athelney genannt. Athelney war jedoch kaum seines Namens würdig, da es einfach nur ein kleines Gebiet mit trockenem Land mitten in einem Sumpf war.
Weil dort in den Lichtungen zwischen den Bäumen Gras wuchs, hatte sich ein einfacher Kuhhirte diesen Ort zu eigen gemacht und dort seine Hütte gebaut. Die Farm des Kuhhirten war klein, nur etwa 2 Morgen groß. Sie war von einem großen, sumpfigen Gebiet mit Bäumen und Bächen umgeben. Moosige Flecken bedeckten gefährliche Moore und Sümpfe. Selbst im trockensten Teil des Sommers konnten nur die Ziegen und Schafe in diese Gegenden vordringen. Es war fast unmöglich, dass eine Person hindurch navigierte, außer der Kuhhirt benutzte seinen geheimen Weg zu seiner Insel. Alfred jedoch wurde jetzt von den Hindernissen und Herausforderungen angezogen, die jeden anderen abgeschreckt hätten. Er setzte seine Reise mit noch größerem Eifer fort, als die Dickichte des Sumpfes immer verworrener und schwerer zu durchqueren wurden, da diese Herausforderungen versprach, jeden, der ihn vielleicht verfolgte, zu verlangsamen oder abzuschrecken. Es gelang ihm, den Weg zur Hütte des Kuhhirten zu finden und bat um eine Unterkunft. Menschen, die in abgelegenen Gegenden leben, sind immer gastfreundlich. Der Kuhhirte nahm den müden Flüchtling freundlich auf und bot ihm Nahrung und Unterkunft an. Alfred blieb dort für eine beträchtliche Zeit als Gast. Die Geschichte besagt, dass der Kuhhirte ihn nach ein paar Tagen fragte, wer er sei und wie er in einem solchen verzweifelten und mittellosen Zustand umherwandern konnte. Alfred erzählte ihm, dass er einer der Häuptlinge des Königs sei, ein sogenannter Thane. Er erklärte seinen Zustand damit, dass Alfreds Armee von den Dänen besiegt worden sei und er, zusammen mit den anderen Generälen, habe fliehen müssen. Er flehte den Kuhhirten an, seine Identität geheim zu halten, bis sich die Dinge änderten und er wieder kämpfen konnte. Die Geschichte von Alfreds Verborgenheit auf der Insel Athelney wird von verschiedenen Erzählern unterschiedlich erzählt. Einige dieser Erzählungen sind inkonsistent und widersprüchlich. Sie alle stimmen jedoch in der berühmten Geschichte überein, dass Alfred die Kuchen anbrennen ließ. Der Kuhhirte selbst sah Alfred als einen Mann von Rang in Verkleidung an, obwohl er nicht wusste, dass es der König war. Auch seine Frau war sich dessen nicht bewusst und betrachtete den Fremden als einen gewöhnlichen, umherziehenden Landmann. Um diesen Eindruck aufrechtzuerhalten, wurde Alfred in den Dienst des Kuhhirten genommen und mit verschiedenen Aufgaben rund um Haus und Hof betraut. Alfred war an diesen Tätigkeiten nicht interessiert. Er dachte ständig an seine Unglücke und die Katastrophen, die seinem Königreich widerfahren waren. Er war immer besorgt und konnte keine klaren Informationen über den Zustand und die Bewegungen seiner Freunde oder Feinde erhalten. Er ersann ständig vage Pläne, das Kommando über seine Armee zu übernehmen und sein Königreich zurückzuerobern. Aber er erschöpfte sich, indem er versuchte herauszufinden, wie er sie umsetzen könnte. Wann immer er sich freiwillig einer Tätigkeit widmete, war es immer etwas, das mit seinen Gedanken und Plänen übereinstimmte. Er reparierte und organisierte Jagdwerkzeuge oder alles, was mit Kriegsführung zu tun hatte. Er fertigte Bögen und Pfeile am Kamin an, verloren in melancholischen Tagträumen oder ehrgeizigen Visionen zukünftiger Errungenschaften. Eines Abends, während er arbeitete, bat ihn die Frau des Kuhhirten, auf einige Kuchen aufzupassen, die sie backte. Sie musste für eine Weile weg. Wie zu erwarten, wurde Alfred abgelenkt und ließ die Kuchen anbrennen. Als sie zurückkehrte und die verbrannten Kuchen sah, war sie sehr verärgert. Sie schimpfte ihn aus und sagte, er sei schnell beim Essen der Kuchen, aber zu faul, um beim Backen zu helfen. Dieses kleine Ereignis mag nicht wie eine große Sache erscheinen, aber weil es einem verkleideten König widerfuhr, wurde es zu einer weithin bekannten Geschichte. Viele Menschen haben von Alfred nur wegen dieser Geschichte gehört. Noch mehr Menschen wurden durch diese Geschichte dazu gebracht, mehr über sein gesamtes Leben zu erfahren. So hat die Frau des Kuhhirten, ohne es überhaupt zu wissen, viel dazu beigetragen, Alfred berühmt zu machen, indem sie ihn für das Verbrennen ihrer Kuchen schalt. Alfred war wegen seiner Probleme sehr traurig und entmutigt, aber religiöse Schriftsteller sagen, dass ihm seine schwierigen Zeiten geholfen haben, ein besserer Mensch zu werden.
Früher war er stolz und herrisch, jetzt ist er demütig und freundlich geworden. Manchmal kann es Menschen helfen, ihre schlechten Gewohnheiten abzulegen, wenn sie schwere Zeiten durchmachen. Aber wenn jemand stur ist, könnten harte Zeiten ihn nur noch schlimmer machen. Alfred, obwohl er sich unglücklich und gefangen fühlte, bewältigte seine Situation geduldig und mutig. Er plante ständig, wie er seine verstreuten Truppen wieder zusammenbringen und sein Land vor der Katastrophe retten könnte. Einige seiner alten Freunde, die ebenfalls im Verborgenen lebten, stießen zufällig auf sein Versteck. Alfred zeigte sich ihnen vorsichtig. Sie waren glücklich, ihren Anführer wiederzusehen und begannen, sich in dieser Gegend zu sammeln, da es dort keine Dänen gab. Anfangs waren sie schüchtern, aber im Laufe der Zeit und da sie ungestört blieben, wurden sie mutiger und nutzten diesen Ort als ihr Hauptquartier. Alfred hörte auf, sich zu verstellen und zeigte sein wahres Ich. Die Nachricht von seiner Entdeckung verbreitete sich heimlich unter seinen treuen sächsischen Anhängern, die sich selbst versteckt gehalten hatten. Sie begannen langsam zu ihm zurückzukehren, zuerst heimlich, dann offener. Alfreds Familie, die er seit Monaten nicht gesehen hatte, schaffte es, ihn zu finden. Der Hirte, klüger und stärker, als es sein Beruf vermuten ließ, war dabei eine große Hilfe. Er behielt das Geheimnis für sich, kümmerte sich um alle und machte Alfred einen Gefallen. Als Alfred wieder König wurde, vergaß er nicht, sich dafür zu revanchieren. Trotz der Bemühungen des Hirten, Vorräte zu beschaffen, befand sich die Gruppe in Athelney oft in schwierigen Situationen. Sie mussten für Alfred, seine Familie und seine Begleiter sorgen. Außerdem kamen ständig Leute an und gingen ohne Vorwarnung und verhielten sich unberechenbar, wie es wandernde und unorganisierte Soldaten oft tun. Der Hof des Hirten brachte nicht viel Nahrung hervor, und seine abgelegene Lage machte es schwierig, Vorräte zu bekommen. Ein Boot war notwendig, um einige Teile davon zu erreichen. Daher wurde er oft eine Insel genannt, obwohl er mehr von Sümpfen als von Wasser umgeben war. Alfreds Männer gingen, geführt vom Hirten, in den langsamen Flüssen in der Nähe fischen, wenn ihnen das Essen ausging. Manchmal fingen sie genug, manchmal fingen sie nichts. Die Mönche schrieben über eine Zeit, als Alfred im Winter fischen ging. Die Geschichte mag nicht ganz wahr sein. Der Ort war gefroren und das Essen war knapp. Die Männer gingen fischen oder jagen, um Nahrung zu finden, und ließen Alfred mit einer Dame namens Mutter zurück. Aber sie war nicht seine wirkliche Mutter, denn diese war bereits vor Jahren gestorben. Alfred las in der Hütte, als ein Bettler ankam und um Nahrung bat. Alfred bat jemanden, etwas zu essen für ihn zu finden. Doch es war nur noch ein Laib Brot übrig, den sie selbst für ihr Abendessen brauchten. Trotzdem beschloss Alfred, die Hälfte des Leibs dem Bettler zu geben. Er vertraute darauf, dass Gott, der einst 3000 Männer mit nur 5 Broten und 2 Fischen gespeist hatte, auch ihr halbes Brot genug machen konnte. Alfred teilte sein Brot mit einem Bettler und kehrte zu seiner Lektüre zurück. Bald schlief er ein und träumte von einem Heiligen, der ihm sagte, dass Gott seine Gebete gehört habe und mit seiner Freundlichkeit gegenüber dem Bettler zufrieden sei. Diese Tat der Nächstenliebe, selbst auf die Gefahr hin, sich und seine Freunde ohne Nahrung zu lassen, wurde im Himmel hochgeschätzt. Alfreds Glauben würde bald belohnt werden. Er würde bald sein Königreich zurückgewinnen und größeren Reichtum und Macht als zuvor erreichen. Das Zeichen dafür, dass diese Prophezeiung wahr werden würde, war, dass die Jagdgruppe noch in derselben Nacht mit reichlich Beute zurückkehren würde. Alfred wachte hoffnungsvoll und aufgeregt auf. Die Jagdgruppe kam voller Freude und mit viel Nahrung zurück. Ihr Erfolg, zusammen mit dem Traum und der Hilfe für den Bettler, machte alle hoffnungsvoll. Sie begannen Pläne zu schmieden, um zu kämpfen. Sie wollten ihre Stellung auf der Insel stärken und eine Truppe sammeln. Sie wollten kleine Gruppen von Dänen angreifen und Leute im ganzen Königreich herumschicken, um die verbleibenden sächsischen Truppen zu versammeln.
Kurz gesagt, sie wollten versuchen, das Land von den Dänen zurückzuerobern und den rechtmäßigen König wieder auf den Thron zu setzen. Sie beschleunigten ihre Pläne aufgrund eines Ereignisses, das in der Nähe von Athelney geschah, aber das ist eine Geschichte für das nächste Kapitel. Kapitel 9 – Auferstehung aus der Asche – Alfreds Rückkehr. Athelney lag im Südwesten Englands in Somersetshire, einem Landkreis an der Südküste des Bristol-Kanals. In der Nähe gab es Sümpfe, von denen man annimmt, dass Alfred sich dort versteckt hielt. In dieser Gegend gab es früher einen Bauernhof namens Athelney, aber es ist unklar, ob dies der ursprüngliche Standort war. In der Nähe wurde ein goldener Halsreif mit der Inschrift »Alfred ließ mich anfertigen« gefunden, der jetzt in einem englischen Museum ausgestellt ist. Einige Leute glauben, sie hätten den genauen Hügel gefunden, auf dem der Mann, der Alfred half, lebte, aber sicher sein kann man nicht. Die Gegend, die einst von Sümpfen, Wäldern und langsam fließenden Flüssen geprägt war, sieht nach 1000 Jahren Veränderungen und Landwirtschaft heute sehr anders aus. Dieser Ort, der ursprünglich ein versteckter Zufluchtsort war, entwickelte sich innerhalb weniger Monate zu einem geheimen Militärlager. Wie im letzten Kapitel erwähnt, hatte er die Merkmale einer starken Verteidigungsposition. Alfreds Gruppe errichtete eine Mauer, eine Brücke über das Wasser und 2 Türme, um die Brücke zu bewachen. Obwohl diese Verteidigungsanlagen einfach waren, waren sie effektiv. Sie boten echten Schutz und stärkten die Moral der Gruppe. Sie fühlten sich nicht mehr wie Flüchtlinge, die sich versteckten, sondern wie eine wachsende Garnison, die sich darauf vorbereitete, den Feind zurückzuschlagen. Alfred beschleunigte seine Pläne, als eine große Gruppe von Dänen, angeführt von Hubba, begann, in Wales zu erobern und zu plündern. Athelney lag in einem Landkreis namens Somersetshire. In der Nähe, an den Ufern des Bristol-Kanals, befand sich eine Burg namens Castle Kenwith in Devonshire. Der Herzog von Devonshire hatte dort eine große Gruppe versammelt, die bereit war, Alfred zu helfen. Als die Dinge in Bewegung gesetzt wurden, verlegte Hubba seine Truppen an die nördlichen Ufer des Kanals. Er sammelte Boote und Schiffe, überquerte den Kanal und landete in Devonshire. Der Herzog, Odon genannt, war nicht stark genug, um zu kämpfen, also versteckten er und seine Männer sich in der Burg. Hubba kam zur Burg und begann, seinen nächsten Zug zu planen. Hubba war der letzte lebende Sohn von Ragnar Lodbrok, einem Mann, der für seine Entschlossenheit, Energie und Taten bekannt war. Seine Gruppe von Kriegern war berühmt dafür, ein magisches Banner namens Reafan oder der Rabe mit sich zu führen. Dieses Banner, das von Hubbas 3 Schwestern gewebt wurde, hatte einen Raben darauf gestickt. Sowohl die Dänen als auch die Sachsen glaubten, dass es magische Kräfte besaß. Der Rabe auf dem Banner soll den Ausgang jeder Schlacht, in die er getragen wurde, vorhersagen. Wenn das Ergebnis schlecht sein würde, blieb er still. Aber wenn der Sieg nahe war, bewegte er seine Flügel. Dies ließ die Dänen das Banner tief respektieren und verehren, während die Sachsen sich vor seiner geheimnisvollen Macht fürchteten. Dieses sogenannte Wunder lässt sich einfach erklären. In Gesellschaften wie der halbbarbarischen Dänen können abergläubische Menschen leicht dazu gebracht werden, zu glauben, dass die Flügel eines auf einem gestickten Banner dargestellten Vogels sich bewegen oder still bleiben, wie sie es wünschen, wenn das Banner in den Kampf getragen wird und im Wind flattert. Die Burg Kenwith lag auf einem felsigen Hügel und war durch eine sächsische Mauer geschützt. Hubba wusste, dass es schwierig sein würde, die Burg direkt anzugreifen. Die Burg hatte nicht viel Wasser oder Nahrung und viele Menschen waren darin. Hubba dachte, dass sie bald aufgeben müssten, wenn er einfach abwartete, bis sie vor Hunger und Durst kapitulierten. Vielleicht flatterte der Rabe nicht mit den Flügeln, als Hubba zur Burg kam, was auf Schwierigkeiten hinwies, wenn er angriff.
Also entschied sich Hubba, nicht anzugreifen, sondern die Burg mit seiner Armee und seinen Schiffen zu umzingeln, in der Hoffnung, sie auszuhungern. Er positionierte seine Truppen und Schiffe und wartete in seinem Zelt ab. Odun musste nicht so lange warten, wie er dachte. Als er erkannte, dass seine Lage gefährlich war und er nicht in seiner Burg bleiben konnte, beschloss er, anzugreifen. Also bereitete er eines Nachts, als der Feind sie nicht sehen konnte, seine Armee vor, um das Lager der Dänen plötzlich anzugreifen. Sie warteten bis zum Morgengrauen, als alles bereit war. Der Überraschungsangriff musste in der Nacht stattfinden, um maximale Wirkung zu erzielen. Aber wenn sie gewinnen wollten, brauchten sie auch Tageslicht, um den vollen Vorteil auszunutzen. Also wählte Odun den Tagesanbruch für seinen Versuch. Dies gab ihm die Dunkelheit für den Überraschungseffekt und das Licht für den Sieg. Sein Timing war großartig, die Pläne wurden gut ausgeführt und so war der Überraschungsangriff ein großer Erfolg. Die Dänen, die alle außer den Wachen schliefen, wurden abrupt von den lauten und furchteinflößenden Rufen der Sachsen geweckt, als diese in das Lager der Dänen stürmten. Die Dänen griffen schnell zu ihren Waffen, aber der plötzliche Angriff verursachte so viel Angst und Chaos, dass sie bald die Hoffnung aufgaben. Odun und seine Gruppe drangen direkt in Hubbas Zelt ein, wo sie ihn überraschend erwischten und sofort töteten. Sie fanden auch das heilige Banner in Hubbas Zelt, was ihnen große Freude bereitete. Sie nahmen es als schönes Symbol ihres Sieges, aber auch, weil sie wussten, dass sein Verlust die Niederlage ihrer Feinde besiegeln würde. Die Dänen flohen in Panik vor ihren Feinden. Als sie erfuhren, dass ihre Flagge erobert und ihr Anführer getötet worden war, verwandelte sich ihr Schock schnell in völlige Hoffnungslosigkeit. Die Sachsen töteten sie gnadenlos, schlugen einige nieder, als sie flohen, und durchbohrten andere mit ihren Speeren und Pfeilen, als sie auf dem Boden lagen, zerquetscht von den Menschenmassen und dem Chaos. Der einzige sichere Ort, zu dem sie fliehen konnten, waren ihre Schiffe. Also rannten diejenigen, die ihren Angreifern entkamen, zum Wasser. Die Starken und Glücklichen erreichten die Boote und Schiffe, während die Erschöpften und Verletzten ertranken. Die Flotte segelte vom Ufer weg. Die Sachsen, nachdem sie das Schlachtfeld überblickt hatten, schätzten, dass etwa 1200 Leichen auf dem Feld lagen. Der Sieg, insbesondere die Eroberung des Raben, hatte große Auswirkungen sowohl auf die Sachsen als auch auf die Dänen. Es ermutigte die Sachsen und versetzte die Dänen in Furcht, sowohl aus natürlichen als auch aus abergläubischen Gründen. Diese Schlacht veränderte Alfreds Situation grundlegend. Die Nachricht über Alfreds Aufenthaltsort und seine Pläne, seine Feinde erneut anzugreifen, verbreitete sich. Die Leute waren bereit, an seiner Seite zu kämpfen. Es gab noch viele Dänen in verschiedenen Teilen seines Königreichs, und diese Zeichen des Widerstands ließen sie ihre Kräfte sammeln, um sich auf eine weitere Schlacht vorzubereiten. Die Hauptgruppe der Dänen schlug ihr Lager an einem Ort namens Eden Dune in Wiltshire auf. In der Nähe gibt es einen Hügel, auf dem sie ihre Hauptbasis befestigten. In jüngerer Zeit haben Menschen Spuren dieser Befestigungen gefunden, ob real oder eingebildet. Alfred wollte mehr über die Größe und Lage seiner Feinde wissen. Um dies zu tun, plante er, selbst in Verkleidung das Lager der Dänen zu erkunden, anstatt einen Spion zu schicken. Dies war riskant, aber nicht so extrem, wie es auf den ersten Blick erscheinen mag. Während seiner Zeit allein lernte Alfred, wie man wie ein einfacher Bauer spricht und handelt. Er liebte auch die sächsische Poesie und Musik und war darin sehr talentiert. Diese Fähigkeiten machten ihn perfekt für die Rolle eines wandernden Musikers, was damals üblich war. Solche Musiker folgten den Armeen, spielten Musik und unterhielten die Soldaten. Alfred beschloss also, sich als Musiker zu verkleiden und sich heimlich in das Lager der Dänen zu schleichen. Er wollte selbst sehen, wie groß und stark ihre Armee war. Also kleidete er sich passend zu seiner Rolle. Er legte sich die Harfe über die Schulter und machte sich auf den Weg zum Lager der Nordmänner.
Als wandernder Landsmann, teils Musiker, teils Bettler, würde niemand ihn verdächtigen oder aufhalten, selbst wenn er aus dem Land des Feindes stammte. Alfred durfte sich frei unter den Soldaten bewegen, spielte und sang für jede Gruppe, die ihm zuhörte. Es schien, als interessiere er sich nur dafür, ein wenig Geld zu verdienen, aber er studierte sorgfältig die Truppen und ihre Anordnungen. Er kam jedoch fast in Schwierigkeiten, weil er zu gut spielte. Seine Musik und Lieder waren so gut, dass sie die Aufmerksamkeit des Kommandanten auf sich zogen. Der Kommandant befahl Alfred, der als Hafner verkleidet war, in sein Zelt, um dort aufzutreten. Dies ermöglichte es Alfred, seine Beobachtungen direkt vor dem dänischen König abzuschließen. Alfred stellte fest, dass das dänische Lager schlecht bewacht war. Der Anführer, Guthrum, schien nachlässig zu sein. Während seiner Zeit mit Guthrum lernte Alfred ihn besser kennen. Es ist möglich, dass diese enge Interaktion Alfreds spätere ungewöhnliche Handlungen gegenüber Guthrum beeinflusste. Guthrum war sehr freundlich zu dem vermeintlichen Hafner. Er mochte seine Lieder und Gesänge sehr. Auch Alfred, der sich als bescheidener Fremder verbarg, weckte Guthrums Interesse. Trotz Alfreds Bemühungen, es zu verbergen, machten ihn seine einzigartige Persönlichkeit und sein Intellekt interessant und anziehend. Wie dem auch sei, Guthrum empfing Alfred herzlich. Ihr angenehmes Treffen war nur der Anfang einer stärkeren und echten Freundschaft, die sich später zwischen ihnen als Verbündete entwickelte. Alfred hatte einen Begleiter aus Athelney mitgebracht, eine Art Helfer, der seine Harfe trug und ihn begleitete. Selbst als einfacher Reisender hätte er jemanden an seiner Seite haben müssen. Für einen Spion, der sich in das Lager der wilden Feinde wie die Dänen einschlich, schien ein unterstützender Freund jedoch notwendig. Nachdem er Guthrums Lager inspiziert und heimlich seinen Angriff geplant hatte, verließ Alfred das Lager ruhig mit seiner Harfe und seinem Begleiter, als ob er nach einem neuen Ort suchen würde, um seine Musik zu spielen. Sobald er außer Sichtweite war, machte er einen Umweg und kehrte sicher nach Athelney zurück. Es war jetzt Frühling, die perfekte Zeit, um seine Mission zu starten. Alfreds erster Schritt bestand darin, vertrauenswürdige Boten in die umliegenden Grafschaften zu schicken. Sie sollten seine Freunde in ihren Burgen treffen. Die Boten sollten den sächsischen Anführern, die sie fanden, mitteilen, dass Alfred noch lebte und sich darauf vorbereitete, erneut gegen die Dänen zu kämpfen. Sie wurden gebeten, sich mit so vielen Anhängern wie möglich an einem bestimmten Ort in einem Wald zu versammeln. Hier würde Alfred die Armee zusammenstellen und Pläne mit ihnen besprechen. Sie sollten sich in einem großen Weidenwald namens Selwood Forest treffen. Der Wald war 15 Meilen lang und 6 Meilen breit. Es gab einen bekannten Ort namens der Stein von Egbert. Dort sollte das Treffen stattfinden. Die Boten sollten jeden Anführer zu diesem Ort an dem festgelegten Tag einladen. Sie sollten so viele Soldaten wie möglich mitbringen, aber dabei unauffällig bleiben. Auf diese Weise konnten sie sich auf den geplanten Angriff vorbereiten, ohne Guthrum zu alarmieren. Die Boten stellten fest, dass die sächsischen Anführer bereitwillig an Alfreds Plänen teilnehmen wollten. Einige von ihnen hörten zum ersten Mal, dass er noch lebte. Sie freuten sich zu erfahren, dass sein alter Geist und seine Energie zurückkehrten. Alles schien diesen Plan zu unterstützen. Der lange, trostlose Winter war vorbei und der Frühling brachte seine übliche Energie und Begeisterung mit sich. Die Nachricht von Oduns Sieg über Hubba und der Eroberung des heiligen Raben hatte sich weit verbreitet und die Begeisterung geweckt. Dies weckte den Wunsch aller sächsischen Anführer und Krieger, ihren alten Feinden erneut gegenüberzutreten. So folgten die Eingeweihten schnell Alfreds Einladung. Oder vielleicht ist es besser zu sagen, dass sie seinem Befehl folgten. Sie bereiteten schnell ihre Kräfte vor und machten sich auf den Weg zum geplanten Treffpunkt im Selwood Forest. Alfred war auf ihre Ankunft vorbereitet. Sie verbrachten 2 Tage damit, sich zu treffen, zu feiern und sich gegenseitig zu beglückwünschen.
Mit zunehmendem Vertrauen in ihre wachsenden Zahlen verbrachten sie ihre Zeit mit Spielen und Feierlichkeiten. Der Wald hallte wieder von den Klängen von Hörnern, Trompeten, klirrenden Waffen und fröhlichen Rufen. Selbst die Vorsichtigsten konnten ihre Aufregung nicht verbergen. In der Zwischenzeit befanden sich Guthrum und seine Truppen in Edendune, ihrem Hauptmilitärstützpunkt. Viele Dänen waren jedoch keine Soldaten. Diese Leute hatten die Armeen begleitet, erobertes Land besiedelt und mit der Landwirtschaft begonnen. Sie schienen dauerhaft bleiben zu wollen. Diese Siedler waren im ganzen Königreich verstreut. Die örtlichen Sachsen konnten sie nicht vertreiben, weil die dänischen Armeen noch vor Ort waren. Diese Armeen waren bereit zu kämpfen, wenn sächsische Streitkräfte versuchen würden, sie herauszufordern. Guthrum, der die größte Armee führte, wusste, dass die Sachsen immer aufgeregter wurden. Er hörte, dass sie sich auf den Selwood Forest zubewegten. Er dachte, dass etwas Großes passieren würde, wusste aber nicht, dass es so bald geschehen würde. Also blieb er in seinem Lager in Edendune und plante seine Sommeroffensive, war jedoch nicht auf einen plötzlichen Angriff vorbereitet. Als alles bereit war, führte Alfred die versammelten Truppen am Egbert Stone an. Es gibt jetzt einen Ort namens Brixton in der Nähe, der derselbe Ort sein könnte, nur mit einem im Laufe der Zeit veränderten Namen. Alfred machte sich auf den Weg zum Lager Guthrums. Er ging am ersten Tag nur einen Teil des Weges, um sich am nächsten Tag dem Feind weiter zu nähern. Dies gelang ihm, und er lagerte die nächste Nacht an einem Ort namens Eglea, auf einem Hügel, von dem aus er die Position des Feindes aus der Ferne sehen konnte. In dieser Nacht hatte er einen besonderen Traum, als er in seinem Zelt schlief. Er sah seinen Verwandten, den heiligen Neot, der ihn für seine Sünden getadelt hatte, als er ein junger König war, in seinem Traum. Der heilige Neot sagte ihm, er solle sich nicht vor der großen Armee der Ungläubigen fürchten, der er am nächsten Tag gegenüberstehen würde. Er sagte, dass Gott ihm seine Sünden vergeben habe und nun bereit sei, ihn zu beschützen. Die Schwierigkeiten, die er erlebt hatte, seien eine Strafe für seinen früheren Stolz und seine Arroganz gewesen. Aber er habe seine Fehler durch seine Leiden wieder gut gemacht, und diese hätten ihn zu einem bescheideneren und religiöseren Leben geführt. So könne er nun ohne Furcht in die Schlacht ziehen, in dem Wissen, dass Gott ihm helfen werde, alle seine Gegner zu besiegen. Der König teilte seinen Traum am nächsten Morgen seiner Armee mit. Dies steigerte die Aufregung und das Selbstvertrauen aller. Sie packten schnell ihr Lager zusammen und begannen den Marsch, voller Vorfreude auf den Sieg und dem Wissen, dass sie bald dem Feind gegenüberstehen würden. Kapitel 10 – Der Fall Guthrums. Alfreds einzigartiges Angebot. Ermutigt durch seinen Traum und die Begeisterung seiner Anhänger führte Alfred seine Truppen zum Lager des Feindes. Er plante einen Überraschungsangriff. Obwohl Guthrum einige Gerüchte über eine sächsische Bewegung gehört hatte, war die unerwartete Ankunft dieser großen, gut organisierten Armee ein Schock für ihn. Er hielt den Hügel in der Nähe von Edendune besetzt, wie bereits erwähnt. Sein Hauptlager befand sich hier mit den stärksten Verteidigungsanlagen auf dem Gipfel. Die meisten seiner Truppen waren jedoch auf der Ebene verteilt und in großer Zahl versammelt. Alfred hielt seine Männer an, um sie für den Kampf vorzubereiten. Er hielt eine kurze Rede. Er sagte ihnen, dass sie kämpften, um sich selbst und ihr Land von den grausamen heidnischen Invasoren zu befreien. Er sagte, dass Gott mit ihnen sei und der Sieg versprochen sei. Er ermutigte sie, tapfer zu sein und sich ihre zukünftigen Erfolge und ihr Glück zu verdienen. Die Armee rückte vor, um anzugreifen. Die Dänen machten sich schnell bereit, sich so gut wie möglich zu verteidigen, obwohl sie überrascht wurden. Als sie nahe genug waren, schossen Alfreds Soldaten ihre Pfeile ab. Danach griffen sie mit Lanzen an. Doch bald ließen sie diese und andere Waffen, die sie voneinander trennten, fallen. Es entwickelte sich ein heftiger Nahkampf mit Schwertern.
Die Dänen begannen bald nachzugeben. Sie hatten nicht das gleiche Vertrauen in den Sieg oder die unerschütterliche Entschlossenheit wie die Sachsen. Schon bald begannen sie alle zu fliehen. Sie konnten den befestigten Hügel nicht erreichen, da Alfred ihnen den Weg versperrte. Ohne eine sichere Zuflucht waren sie gezwungen, sich vom Schlachtfeld zurückzuziehen, verfolgt von Alfreds siegreichen Soldaten. Guthrum schaffte es, einige seiner Männer wieder zu sammeln, nachdem sie besiegt worden waren, und verwandelte ihre chaotische Flucht in einen geordneteren Rückzug. Viele seiner Soldaten waren entweder getötet oder gefangen genommen worden, während andere vor Angst geflohen waren und sich verirrt hatten, unfähig, sich der restlichen Truppe wieder anzuschließen. Viele von Guthrums Soldaten, müde oder verwundet, brachen unterwegs zusammen und starben. Der Rest, der auf seine Sicherheit bedacht war, zog weiter. Dies verringerte die sich zurückziehende Armee schnell auf eine kleine Gruppe. Die verbleibenden Soldaten, angeführt von Guthrum, zogen sich weiter zurück, bis sie eine Burg fanden, in der sie Schutz suchten. Sie stürmten in diese Festung und, in dem Gefühl, nun sicher zu sein, verschlossen sie sich darin. Diese unglücklichen Flüchtigen hätten vielleicht Glück gehabt, einen solchen Zufluchtsort zu finden, wenn sich eine große Rettungsmannschaft in der Nähe befunden hätte. Aber ohne Nahrung und Wasser erkannten sie bald, dass sie Gefahr liefen, an Hunger und Durst zu sterben, ein viel schlimmerer Tod als durch das Schwert der Sachsen. Es gab niemanden, der sie retten konnte. Die besiegte Armee war die Hauptmacht der Dänen auf der Insel. Andere kleinere Gruppen, die über die Insel verstreut waren, waren schockiert über die Nachricht von dieser verheerenden Niederlage. Überall waren die Sachsen begeistert, ihren König wiederzusehen und von seinem Sieg zu hören. Das ganze Land war bereit für Aktionen. Guthrum jedoch, der von Alfreds Streitkräften in seiner Burg eingeschlossen war, hatte keine Ahnung, was draußen vor sich ging. Seine Gruppe war zu klein, um Alfreds Truppen zu bekämpfen, so dass er nicht versuchte, sich durchzukämpfen, und er wollte sich nicht ergeben. Er hoffte weiter auf Hilfe. Seine hungrigen Wachen hielten von der Burg aus Ausschau, in der Hoffnung, Anzeichen von Freunden zu sehen, die sie retten könnten. Dies dauerte 14 Tage. Am Ende davon begannen viele in dem schrecklichen Gefängnis entweder vor Hunger und Durst den Verstand zu verlieren oder erlitten schlimme Qualen. Die Lage verschlechterte sich so weit, dass Guthrum seine Position nicht mehr halten konnte. Folglich gab er nach. Dies ermöglichte es Alfred, die Kontrolle über sein Königreich zurückzuerlangen. In den 2 Wochen zwischen dem Sieg in der Schlacht und Guthrums endgültiger Kapitulation hatte Alfred Zeit, über seine nächsten Schritte nachzudenken. Seine Entscheidungen zeigen seinen einzigartigen und edlen Charakter. Es gab 2 verschiedene Rassen auf der Insel, die sich seit vielen Jahren erbittert bekämpften. Manchmal siegte die eine, manchmal die andere, aber keine konnte die andere vollständig besiegen. Man könnte die Dänen als die Aggressoren sehen, was sie zu den Bösen machen würde. Aber man sollte nicht vergessen, dass die Sachsen zuvor dasselbe mit den Briten gemacht hatten. In gewisser Weise taten die Dänen den Sachsen nur das an, was die Sachsen den Briten angetan hatten. Außerdem glaubten die Menschen damals, dass die Stärksten herrschen sollten und jeder, der stark genug war, versuchen konnte, ein Gebiet zu erobern. Die Dänen lebten seit vielen Jahren in Britannien. Viele von ihnen hatten sich auf dem Land niedergelassen und waren friedliche Bewohner geworden. Oft hatten sie freundschaftliche Beziehungen zu den Sachsen aufgebaut und sogar geheiratet. Statt also nur 2 verfeindete Armeen zu sein, hatten sie sich zu einer gemischten Bevölkerung entwickelt. Obwohl sie verschieden waren und manchmal noch Streit hatten, lebten sie und waren ansässig. Es wäre äußerst schwierig, wenn nicht unmöglich gewesen, diese Menschen zu vertreiben und über den Germanischen Ozean zurückzuschicken, zumal sie dort keine Verbindungen oder Heimstätten mehr hatten. Alfred sah all diese Dinge. Er betrachtete die gesamte Situation, nicht nur aus seiner Sicht, wie es die meisten Eroberer tun würden. Er wusste,
dass er die Vergangenheit nicht ändern konnte. Also beschloss er, sie zu akzeptieren und das Beste daraus zu machen, was er hatte. Er konzentrierte sich auf die Zukunft, nicht auf die Vergangenheit. Wenn jeder, der stritt, dies tun könnte, aufhören würde, über die Vergangenheit zu streiten und sich auf die Zukunft zu konzentrieren, wäre das viel besser. Wir sollten die Vergangenheit vergessen und, indem wir uns ansehen, was wir jetzt haben, versuchen, eine friedliche und glückliche Zukunft zu schaffen. Alfred verfolgte eine Politik. Er wollte die Dänen nicht vollständig aus England vertreiben, sondern nur die bewaffneten Kräfte aus seinen Ländern entfernen. Es war ihm recht, dass die friedlichen Dänen in anderen Teilen des Landes bleiben durften, wo sie bereits ansässig waren. Anstatt also hart mit Guthrum, seinem Gefangenen, umzugehen, bot er ihm die Freiheit an. Er schlug ihm sogar vor, dass sie Freunde und Verbündete sein könnten. Alfred war bereit, Guthrum als König über den Teil Englands herrschen zu lassen, in dem die Dänen lebten, außerhalb von Alfreds Grenzen. Unter diesen Bedingungen musste Guthrum Alfreds Königreich mit seiner gesamten Armee verlassen und versprechen, niemals zurückzukehren. Er durfte nur im südöstlichen Teil Englands bleiben, wo es keine sächsische Herrschaft mehr gab. Guthrum musste Alfred Geiseln geben, um sicherzustellen, dass er seine Versprechen hielt, aber Alfred musste ihm keine Geiseln geben. Eine besondere Bedingung war, dass Guthrum zum Christentum konvertieren musste. Er musste öffentlich den sächsischen Glauben durch die Taufe annehmen, vor den Führern beider Armeen. Alfred würde bei dieser Taufe sein Pate sein. Die Idee, einen heidnischen Soldaten zum Christentum zu bekehren, um ihn so vor Hunger und Tod in einer Burg zu bewahren, in der ihn sein erbittertster Feind in die Enge getrieben hatte, und dieser Feind dann zum Paten des Soldaten im neuen Glauben wird, ist einzigartig. Sie passt zum Geist der damaligen Zeit, aber dennoch hätte nur ein sehr kreativer und mächtiger Verstand daran gedacht und versucht, es umzusetzen. Guthrum war wahrscheinlich von dieser plötzlichen Wendung seiner Lage geschockt. Noch vor wenigen Tagen stand er am Rande des völligen Ruins, eingesperrt in einer dunklen Burg mit seinen hungernden Truppen und mit dem Glauben, dass ein erbarmungsloser Feind vor den Toren stehe, sah er nur zwei Möglichkeiten: in den Mauern der Burg zu verhungern und den Verstand zu verlieren, oder sich einem brutalen militärischen Hinrichtungsritual zu unterziehen, wenn er kapitulierte. Schließlich ergab er sich, scheinbar weil die schlimmsten Strafen besser waren als die schrecklichen Schmerzen von Durst und Hunger. Man hofft, dass Alfreds Angebot an seinen besiegten Feind von einem freundlichen Geist christlicher Vergebung getrieben war. Und es ist auch möglich, dass Guthrum, als er das Angebot annahm, teilweise von Dankbarkeit und Respekt für Alfreds Demonstration christlicher Werte bewegt wurde. In jedem Fall akzeptierte Guthrum die Bedingungen. Die dänische Armee wurde befreit und begann ihre Reise nach Osten. Guthrum, ihr Anführer, blieb mit 30 Häuptlingen und vielen anderen für einige Wochen bei Alfred. In dieser Zeit halfen sie Alfred, seine Regierung einzurichten und sich auf Guthrums Taufe vorzubereiten. Einige Wochen nach der Kapitulation gingen sie alle zu einem Ort in der Nähe von Athelney, nun als Freunde und Verbündete, um die Taufzeremonie abzuhalten. Dass dieser heidnische Anführer Christ wurde, änderte wahrscheinlich nicht sofort seine Ansichten über Heidentum und Christentum. Dennoch hatte es eine große Wirkung. Es beeindruckte seine Anhänger tief und erleichterte ihnen die Bekehrung zum Christentum, wenn sie wollten. Es änderte auch komplett, wie die sächsischen Soldaten und Anführer diese Feinde sahen. Die Menschen waren hauptsächlich aufgebracht, weil die Dänen Heiden waren und ihre religiösen Praktiken nicht mochten. Guthrums bevorstehende Taufe würde das ändern. Dass Alfred Guthrum zur Taufe führte, wurde als ein größerer und bedeutenderer Sieg angesehen, als seine Armeen bei Eden Dune zu besiegen, nicht nur in England, sondern auch in Frankreich und Rom. Die Taufzeremonien dauerten mehrere Tage
und begannen an einem Ort namens Aulre in der Nähe von Athelney, wo es religiöse Menschen und Priester gab, um die Rituale durchzuführen. Guthrum, der neue Bekehrte, trug weiße Kleider, ein Symbol der Reinheit. Dies war eine gängige Praxis für Menschen, die sich taufen ließen. Er war auch mit einem speziellen Schleier bedeckt. Sie gaben Guthrum einen neuen Namen, einen christlichen oder sächsischen Namen. In jenen Tagen bekamen Heiden, die konvertierten und getauft wurden, immer einen neuen Namen. Daher stammt auch unser geläufiger Ausdruck christlicher Name. Guthrum erhielt den christlichen Namen Athelstan, mit Alfred als seinem Taufpaten. Nach der Taufe zog die gesamte Gruppe in eine nahegelegene Stadt. Alfred hatte diesen Ort als königliche Residenz ausgewählt. Hier führten sie weitere Zeremonien durch, die mit dem Eintritt des neuen Bekehrten in die Kirche zu tun hatten. Die Veranstaltung endete mit einer Reihe von öffentlichen Feierlichkeiten und Festlichkeiten. Ein detaillierter Friedensvertrag wurde zwischen den beiden Herrschern ausgearbeitet. In diesem Vertrag wurde Guthrum als König bezeichnet und erhielt die Kontrolle über Gebiete östlich von Alfreds Königreich. Er stimmte jedoch zu, sich fortan innerhalb dieser Grenzen zu halten. Wenn Sie wissen möchten, welches Gebiet in England Guthrum kontrollierte, schauen Sie sich einfach auf einer Karte die heutigen Grafschaften Norfolk, Suffolk, Cambridgeshire, Essex und einen Teil von Hertfordshire an. Dieses Gebiet war größtenteils von Dänen besiedelt. Es war vom Germanischen Ozean aus leicht erreichbar, über die Flüsse Thames und Medway, und wurde daher zum Hauptsiedlungsgebiet der Nordmänner. Guthrum stimmte zu, innerhalb seiner neuen Grenzen zu bleiben und mit Alfred zusammenzuarbeiten, falls neue Invasoren ankämen. Alfred verließ sich dabei nicht nur auf Guthrums Versprechen oder die Geiseln, die er hielt. Er sorgte dafür, dass es in Guthrums eigenem Interesse war, sein Wort zu halten. Nachdem er seine militärische Stärke gezeigt und Guthrum die friedliche Kontrolle über sein neues Land gegeben hatte, machte Alfred es sehr verlockend für Guthrum, zufrieden zu sein mit dem, was er hatte, und Alfred gegen neue Bedrohungen zu unterstützen. Guthrum hatte wirklich die Absicht, sein Versprechen gegenüber seinem neuen Freund zu halten. Nachdem sie sich über alles geeinigt, die Verträge unterzeichnet und die Taufzeremonien abgeschlossen hatten, schickte Alfred Guthrum mit vielen Geschenken und großem Respekt fort. Es gibt einige Zweifel, ob Alfred neben seinen anderen Vereinbarungen mit Guthrum die oberste Kontrolle über Guthrums Länder behielt. Das könnte bedeuten, dass Guthrum, obwohl er im Vertrag als König bezeichnet wurde, eher wie ein Stellvertreter unter Alfreds Herrschaft agierte. Alfred sorgte in seinem Vertrag mit Guthrum dafür, die grundlegenden Gesetze beider Königreiche zu vereinheitlichen. Diese Maßnahme deutet darauf hin, dass er ihre endgültige, vollständige Vereinigung vorwegnahm und diese durch die Angleichung der politischen und sozialen Verfassungen der beiden Staaten von Anfang an erleichtern wollte. Letztendlich hielt Guthrum sein Wort. Er ließ sich friedlich in den ihm durch den Vertrag zugewiesenen Ländern nieder und hörte auf, Alfreds Territorium zu erobern. Wann immer andere Gruppen von Dänen an der Küste ankamen, fanden sie keine Unterstützung von ihm. Einige erwarteten seine Zusammenarbeit und Hilfe, aber er lehnte konsequent ab. Durch diese Abschreckung und direkte Gegenwehr wies er viele Gruppen ab und lenkte die Invasion nach Süden, nach Frankreich und in andere kontinentale Regionen. Unterdessen konzentrierte sich Alfred darauf, seine Regierung zu organisieren. Er plante und baute Städte, reparierte Burgen, eröffnete Straßen und richtete Gerichte ein. Außerdem widmete er sich der schwierigen Aufgabe, eine gut funktionierende Gesellschaft zu verwalten. Einige seiner Pläne werden wir im nächsten Kapitel genauer beschreiben. Zusammenfassend lässt sich sagen, dass Alfred trotz seines Sieges über Guthrum und Guthrums späterer Vertrauenswürdigkeit nie völligen Frieden hatte. Während seiner gesamten Herrschaft wurde er immer wieder von Gruppen von Nordmännern gestört.
Diese landeten gelegentlich an den englischen Küsten, und manchmal waren ihre Angriffe sogar einigermaßen erfolgreich. Der bedeutendste dieser Versuche ereignete sich gegen Ende von Alfreds Leben, den wir später beschreiben werden. Alfreds Freundlichkeit und Großherzigkeit gegenüber Guthrum beeindruckten nicht nur die Menschen seiner Zeit, sondern machten ihn auch für zukünftige Generationen zu einem Helden. Wir alle bewundern diese Art von Freundlichkeit bei anderen, auch wenn wir sie nicht immer selbst praktizieren. Es scheint leicht zu sein, freundlich zu sein, wenn wir keinen Groll gegen die Person hegen, die vergeben wird. Aber es ist viel schwieriger, wenn wir jemandem vergeben müssen, der uns verletzt hat. Wenn Sie denken, Sie würden wie Alfred handeln, versuchen Sie, ob Sie Ihre Feinde vergeben können. Das könnten Menschen sein, die Ihre Pläne durchkreuzt haben, schlecht über Sie gesprochen oder Sie verletzt haben. Wenn wir sehen, wie schwer es uns fällt, unsere Ressentiments loszulassen und zu vergeben, erkennen wir, wie besonders Alfreds Freundlichkeit gegenüber Guthrum war. Alfred war bekannt für seine Freundlichkeit. Es gibt viele Geschichten darüber, wie er denen half, die in Not waren. Einmal, als er auf der Jagd war, hörte er ein Kind weinen. Der Ton kam von einem Adlernest auf einem hohen Baum. Der Adler hatte das Kind geholt, um es zu fressen. Alfred rettete den Jungen, und als er die Eltern des Jungen nicht finden konnte, nahm er ihn auf. Er gab dem Jungen eine gute Erziehung und kümmerte sich um ihn. Diese Geschichte mag nicht wahr sein, aber sie zeigt, was die Menschen von Alfred hielten. Kapitel 11 – Grundlagen des Lernens. Alfreds aufgeklärte Herrschaft. König Alfred ist vor allem für seine Freundlichkeit und seine Bemühungen bekannt, Frieden, Bildung und das Wohl seiner Leute zu fördern. Dies tat er, obwohl er von klein auf an den Krieg gewöhnt war und in einer Zeit ständiger Konflikte lebte. Alles um ihn herum hätte ihn einfach zu einem militärischen Helden machen können. Doch er verstand, dass wahre Größe darin bestand, eine dauerhafte Macht zu schaffen, indem man die Gesellschaft auf die bestmögliche Weise organisiert. Er wusste, dass Intelligenz, Ordnung, Gerechtigkeit und System in den Institutionen eines Landes die wahren Elemente seiner Größe sind. Also handelte er auf Grundlage dieses Verständnisses. Sicherlich hatte er gutes Material, mit dem er arbeiten konnte. Er hatte das angelsächsische Volk, das in der Lage war, seine Pläne zu verstehen und umzusetzen. Diese Gruppe hat seine Arbeit in den letzten 10 Jahrhunderten seit seinem Beginn fortgesetzt. So wie nur das angelsächsische Volk einen Alfred hervorbringen konnte, konnten wahrscheinlich nur sie seine Pläne ausführen. Diese Gruppe ist bekannt für ihre ruhige Tapferkeit im Krieg, ähnlich wie Alfred. Sie zeichnen sich auch in friedlichen Aktivitäten aus, dank ihrer harten Arbeit, Organisation, Effektivität und Ausdauer. Sie organisieren alles. Sie planen und verbessern. Sie sind immer aktiv, auch wenn andere untätig sind. Wenn der Fortschritt anderer Nationen ins Stocken gerät, bleiben sie in Bewegung. Sie entdecken ständig neue Dinge, starten neue Projekte, schaffen neue Gesetze, bilden neue Gruppen und erschließen neue Fähigkeiten. Jetzt, nach 1000 Jahren, ernährt und kleidet diese kleine Insel indirekt einen großen Teil der Weltbevölkerung und beeinflusst die globale Politik erheblich. Ob Alfred seine Pläne auf der Grundlage des Potenzials seines Volkes oder seiner Instinkte gemacht hat, wissen wir nicht. Es ist jedoch klar, dass er sich während seiner Herrschaft hauptsächlich auf die Verbesserung der sozialen Struktur seines Königreichs konzentrierte. Sein Volk war sehr unentwickelt und fast halb zivilisiert, als er begann. Er hatte viel zu erreichen, aber es schien, als hätte er nur wenige Möglichkeiten, Fortschritte zu machen. Während seiner gesamten Herrschaft wurde sein Fokus ständig durch andauernde Konflikte mit verschiedenen Gruppen von Dänen gestört, selbst nachdem er Frieden mit Guthrum geschlossen hatte.
Diese Probleme sowie die notwendigen militärischen Planungen und Aktionen schienen all seine Zeit und Energie in Anspruch zu nehmen, sodass er nicht in der Lage war, sein Königreich intern wesentlich zu verbessern. Abgesehen davon sah sich Alfred einer weiteren Herausforderung gegenüber, die ihn hätte aufhalten können. Er litt sein ganzes Leben lang unter einer mysteriösen und schmerzhaften Krankheit. Die genaue Natur der Krankheit ist nicht bekannt, da die Hinweise darauf vage sind und die Ärzte der damaligen Zeit, die möglicherweise nicht sehr erfahren waren, sie weder identifizieren noch wirksam lindern konnten. Die Krankheit, was auch immer sie war, verursachte ständige Sorgen und manchmal intensiven, unerträglichen Schmerz. Alfred ging mit diesem Schmerz mit außergewöhnlicher Geduld um. Trotz seiner Gefühle von Traurigkeit und Verzweiflung, aufgrund seines nie endenden Unbehagens, ließ er sich nie verlangsamen. Er arbeitete immer hart für das Wohl seines Volkes. Alfred hielt es für sehr wichtig, sein Volk zu unterrichten, aber in jenen Tagen war es schwer, alle zu bilden, weil es nicht viele Bücher gab. Sie hatten keine Möglichkeit, eine große Anzahl von Büchern für alle zu produzieren. Bücher waren sehr teuer, weil jedes von Hand geschrieben werden musste. Die meisten Menschen, die mit der Landwirtschaft beschäftigt waren, hatten keine Zeit für das Lernen. Aber Alfred tat alles, was er konnte, um die oberen Klassen dazu zu inspirieren, lernen und die Künste zu lieben. Er ging mit gutem Beispiel voran und studierte hart, selbst wenn er mit der Herrschaft beschäftigt war. Ein gutes Beispiel dafür ist, wie er Latein lernte. Alfred hatte einen Freund namens Asser, der sehr klug und religiös war. Asser war Bischof in Wales. Alfred hörte von Assers Intelligenz und Fähigkeiten und lud ihn ein, seinen Hof zu besuchen. Alfred mochte Asser und bat ihn, seine wichtigen Positionen in Wales zu verlassen und in sein Königreich zu kommen. Alfred versprach ihm noch bessere Positionen zu geben. Asser war sich nicht sicher, was er tun sollte. Alfred schlug vor, dass Asser das halbe Jahr in England und das andere halbe Jahr in Wales verbringen sollte. Asser antwortete, dass er dies mit seinen Mönchen und Geistlichen zu Hause besprechen müsse, bevor er eine Entscheidung treffen könne. Er versprach jedoch, Alfred innerhalb von 6 Monaten erneut zu besuchen, um seine endgültige Antwort zu geben. Nach einem 4-tägigen Aufenthalt am Hof von Alfred reiste er ab. Nachdem er 6 Monate lang ohne Assers Rückkehr gewartet hatte, schickte Alfred jemanden nach Wales, um Nachforschungen anzustellen. Sie entdeckten, dass Asser krank war. Assers Freunde schlugen jedoch vor, dass er Alfreds Angebot annehmen sollte, die Hälfte des Jahres in England zu verbringen. Sie glaubten, dass diese Vereinbarung es Asser ermöglichen würde, ihre Klöster in Wales durch seinen Einfluss bei Alfred besser zu schützen. So ging Asser nach England und verbrachte 6 Monate im Jahr als enger Freund und Lehrer von Alfred. Schließlich stellte Alfred ihn für einige große religiöse Orte in England ein. Eines Tages, etwa 8 oder 9 Jahre nachdem Alfred die Schlacht gegen Guthrum gewonnen und sein Königreich gesichert hatte, sprachen er und Asser im königlichen Palast. Asser verwendete eine lateinische Phrase, die Alfred sehr gefiel, sobald sie ihm erklärt wurde. Er bat Asser, es in seinem Buch aufzuschreiben. Dann zog er ein kleines Buch aus seiner Tasche. Dieses Buch, gefüllt mit Gebeten und Andachtstexten, trug er immer bei sich. Wie alle Bücher damals war es handgeschrieben. Asser wollte ein lateinisches Zitat schreiben, fand aber keinen Platz. Er schlug Alfred vor, ein neues Buch für lateinische Zitate und deren Bedeutungen in angelsächsischer Sprache zu erstellen, wenn Alfred wollte. Alfred gefiel die Idee. Der Bischof erstellte ein kleines Buch, das sich nach und nach mit lateinischen Bibelzitaten und kurzen, kraftvollen Gedanken römischer Dichter und Kirchenväter füllte. Alfred schrieb die Bedeutung jedes Zitats in seinen eigenen Worten direkt daneben. Er hatte das Buch oft bei sich und studierte es die ganze Zeit.
Er war daran interessiert, mehr hinzuzufügen. Dieses Buch half ihm, die Sprache schnell zu lernen. Es war der Ausgangspunkt für sein tiefes Wissen über die Sprache, das er später erlangte. Alfred arbeitete hart daran, seinem Volk beim Lernen und Wachsen zu helfen. Er schrieb und übersetzte Bücher. Diese Bücher wurden vervielfältigt, indem man sie abschrieb und an diejenigen weitergab, die lesen konnten. Üblicherweise wurden diese Kopien an Orten wie Klöstern und Abteien aufbewahrt, wo sich gebildete Menschen versammelten. Alfreds Schriften hatten zu seiner Zeit einen großen Einfluss. Diese Bücher blieben handgeschrieben, bis der Buchdruck erfunden wurde. Während viele gedruckt wurden, sind andere heute als abgenutzte Kuriositäten in Museen in ganz England ausgestellt. Trotz ihres anfänglichen Einflusses haben diese Bücher heute keinen großen Wert mehr. Sie enthalten Einsichten zu Moral und Philosophie, von denen einige heute alltäglich sind, während andere veraltet sind und nicht mit modernem Denken übereinstimmen. Eine von Alfreds bedeutendsten Beiträgen zur Bildung war die Gründung der Universität Oxford, die das Lernen für sein Volk erheblich erleichterte. Alfred lebte einen großen Teil seiner Zeit als König in Oxford. Es liegt am Fluss Themse, in einem schönen Tal mit herrlich grünen Feldern. Bereits vor Alfreds Zeit existierte ein Kloster in Oxford. Viele Menschen spendeten weiterhin Geld und Rechte dafür, auch viele Jahre nach ihm, von denen einige vielleicht bedeutender waren als das, was Alfred beigetragen hat. Während einige glauben, dass die Geschichte dieser berühmten Universität sogar noch weiter zurückgeht als Alfreds Zeit, denken andere, dass sie etwas später begann. Alfred leistete bedeutende Beiträge in Oxford, wie die Errichtung von Schulen und die Anwerbung von klugen Köpfen aus aller Welt. Oxford ist eine Stadt mit alten, angesehenen Colleges. Sie hat ruhige Straßen, große Plätze, Kirchen, Kapellen und Bibliotheken. Es gibt friedliche Spazierwege und beeindruckende Architektur, auch wenn sie alt und zerfallen ist. Für jeden Besucher ist es ein Highlight Englands. Seit 1000 Jahren hat es das intellektuelle Wachstum der Welt stark beeinflusst, was es wirklich erstaunlich macht. Alfred reparierte die in den Kriegen beschädigten Burgen. Er baute die zerstörten Städte wieder auf, richtete Stadtregierungen ein und reparierte die Klöster. Er wählte sorgfältig sachkundige und fromme Menschen aus, um sie zu führen. Er überarbeitete die Gesetze des Königreichs und organisierte sie so effektiv wie möglich in diesen schwierigen Zeiten. Alfreds starke Persönlichkeit ermöglichte es ihm, sein Volk leicht zu beeinflussen. Sie nahmen die großen Veränderungen, die er einführte, schnell an. Diese Veränderungen waren so tiefgreifend und weitreichend, dass sie die Gesellschaft und das tägliche Leben verwandelten. Jeder andere Führer hätte bei dem Versuch, solche Veränderungen einzuführen, auf starken Widerstand stoßen können. Aber Alfred, mit seinem einzigartigen Ansatz und seiner Persönlichkeit, schaffte es, diese Veränderungen ohne Eifersucht oder Widerstand einzuführen. Er war immer ruhig und gelassen. Selbst wenn die Dinge schief gingen, blieb er cool und geduldig. Er wurde nicht wütend, wenn Menschen Fehler machten oder ihn im Stich ließen. Er freute sich nicht übermäßig, wenn die Dinge gut liefen, und wurde nicht mürrisch, wenn die Dinge schlecht liefen. Kurz gesagt, er war ein glücklicher, ruhiger und gelassener Philosoph. Er wusste, dass das Leben seine Höhen und Tiefen hat, egal wer man ist. Er beschloss, sich von diesen Höhen und Tiefen nicht aus der Ruhe bringen zu lassen oder seinen Frieden stören zu lassen. Stattdessen blieb er ruhig und konzentriert auf seine großen Ziele. Er war nie ängstlich, ungeduldig oder aufgeregt, sondern immer ruhig, nachdenklich und beharrlich und verbreitete seinen Geist auf diejenigen um ihn herum. Sie beobachteten, wie er konsequent Prinzipien der Gerechtigkeit und Pflicht in seinen Plänen und Handlungen verfolgte.
Sein Hauptziel war es, das Wohlergehen seines Volkes, den Wohlstand und den inneren Frieden und das Glück seines Königreichs aufrichtig zu verbessern, ohne irgendwelche selbstsüchtigen Absichten. Alfred schien nichts aus eigennützigen oder schädlichen Gründen zu wollen. Er kümmerte sich nicht um Luxus, Vergnügen oder Prahlerei. Während einige Leute vielleicht sagten, dass er in seiner Jugend falsche Dinge getan hat, sind diese Behauptungen unklar und beziehen sich nur auf seine frühesten Jahre. Seitdem scheint alles, was er tat, darauf ausgerichtet gewesen zu sein, sein Königreich langfristig besser zu machen. Alfred musste jeden Tag hart arbeiten, weil seine Aufgaben detailliert und zeitaufwendig waren. Um alles zu erledigen, musste er sehr organisiert sein und seine Zeit gut verwalten. Damals gab es keine Uhren oder Armbanduhren, aber Alfred brauchte trotzdem eine Möglichkeit, die Zeit zu messen. Das war wichtig für seine Arbeit und um seinen großen Haushalt reibungslos zu führen. Also entwickelte Alfred einen Plan. Er bemerkte, dass die Wachskerzen in seinem Haus und in den Kirchen gleichmäßig brannten. Die Brenngeschwindigkeit hing von ihrer Größe ab. Er führte einige Tests durch, um eine Kerzengröße zu bestimmen, die 3 Zoll pro Stunde verbrannte. Jede Kerze verwendete Berichten zufolge 12 Pfenniggewichte Wachs, etwas mehr als eine halbe Unze. Dies führte wahrscheinlich zu einer Kegelkerze und nicht zu einer vollwertigen Kerze. Es gibt einige Verwirrung über die alten Methoden zur Messung von Gewicht, Größe und Geld. Aber wir wissen, dass die Kerzen damals 1 Fuß lang waren und jede 4 Stunden brennen konnte. Sie waren in Zoll markiert, wobei jeder Zoll 20 Minuten darstellte. Viele dieser Kerzen wurden hergestellt. Jemand in einer Kapelle hatte die Aufgabe, die Kerzen brennen zu halten und Glocken zu läuten oder andere Signale zu geben, um den Zeitverlauf anzuzeigen. Jede Kerze war 1 Fuß lang und brannte 4 Stunden. Nachdem sie abgebrannt war, zündete jemand eine andere an. 6 Kerzen wurden für einen ganzen Tag benötigt. Dieses System funktionierte gut. Zu Beginn gab es ein kleines Problem, aber dessen Lösung führte zu einer großartigen Entdeckung. Im Laufe dieses Prozesses erfand König Alfred die Laternen. Die Herausforderung bestand darin, dass der Wind, der auch in königlichen Häusern durch offene Fenster frei wehte, die Flammen dieser Kerzen störte und sie ungleichmäßig brennen ließ. Zu jener Zeit gab es kaum Glas für Fenster. Es wurde gesagt, dass es einmal in einem Kloster in Nordengland verwendet wurde. Benedikt, ein Abt, stellte Arbeiter aus dem Ausland ein, die gelernt hatten, Glasfenster herzustellen. Er ließ sie einige in seinem Kloster installieren. Viele Jahre vergingen, bevor Glasfenster in Kirchen, Palästen und anderen teuren Gebäuden allgemein verbreitet waren. Bis dahin waren Fenster nur Löcher in den Steinmauern, die mit Fensterläden verschlossen wurden. Da Fensterläden sowohl Licht als auch Luft blockieren, werden in der Regel nur diejenigen geschlossen, die Wind und Wetter ausgesetzt sind. Alfred bemerkte, dass der Wind seine Kerzen ungleichmäßig brennen ließ. Um dieses Problem zu lösen, verwendete er dünne Hornplatten, um sie zu schützen. Er erweichte das Horn mit heißem Wasser, schnitt es dann zurecht und setzte es an die Seiten einer offenen Kiste, wodurch eine einfache Laterne entstand. So konnten die Kerzen ohne Störung durch den Wind brennen. Folglich wird die Erfindung der Laterne König Alfred zugeschrieben. Nachdem er ein Werkzeug zur genauen Zeitmessung geschaffen hatte, verwendete Alfred ein System, um seine Zeit zu verwalten. Der Plan bestand darin, 1/3 des Tages zu schlafen und sich zu erholen, 1/3 zu arbeiten und das letzte Drittel religiösen Pflichten zu widmen. Diese religiösen Pflichten umfassten wahrscheinlich Aufgaben in Bezug auf die Kirche, wie Studium, Schreiben und Verwaltung kirchlicher Angelegenheiten, gemäß den Bräuchen der damaligen Zeit. Alfreds Leben ging weiter,
während sich sein Königreich in Bezug auf gute Regierungsführung, Wohlstand und Wohlergehen ständig verbesserte. Das Land hatte jedoch weiterhin mit Problemen zu kämpfen, die von den Dänen verursacht wurden. Einige derjenigen, die ins Land gezogen waren, sorgten weiterhin für Unruhe, und manchmal kamen neue Gruppen von Invasoren an. Meistens überwand Alfred die Herausforderungen leicht und konzentrierte sich viele Jahre lang auf Frieden und Fortschritt. Später in seinem Leben jedoch kam ein bekannter nordischer Anführer, Hastings, mit einer großen Armee nach England und verursachte viel Unruhe, bevor er vertrieben wurde. Kapitel 12 – Die Belagerung Englands, Alfreds letzter Krieg. Ungefähr 12 bis 15 Jahre, nachdem Alfred sein Königreich durch den Sieg bei Edendune zurückerobert hatte, ereignete sich die massive Invasion von Hastings. Dieser Sieg fand 878 statt. Zwischen 893 und 899 verursachten Hastings und seine Gruppe Unruhe auf der Insel. Alfred starb 900. Seine Herrschaft begann und endete also mit langen und harten Kämpfen gegen die Dänen. Hastings war ein erfahrener und siegreicher Krieger, bevor er nach England kam. Er verbrachte Jahre als Seekönig auf dem Germanischen Meer, wo er Dinge tat, die heute als Piraterie und Mord angesehen würden. Aber damals machten ihn diese Taten berühmt und respektiert. Später zog Hastings auf den Kontinent, wo er eine lange und erfolgreiche Reihe von Siegen und Beutezügen in Frankreich hatte. Manchmal lief es bei diesen Unternehmungen nicht zu seinen Gunsten. So musste er sich zum Beispiel einmal wegen seiner Feinde zurückziehen und Zuflucht in einer Kirche suchen, die er in eine Festung verwandelte. Dort blieb er, bis es sicher war, wieder herauszukommen und zu kämpfen. Hauptsächlich aber waren er und seine wilden Anhänger erfolgreich und weit gefürchtet. Hastings hatte zuvor versucht, in England einzufallen, war jedoch von Guthrum aufgehalten worden, der geschworen hatte, Alfred zu verteidigen. Mit dem Abzug von Guthrum war Alfred gezwungen, sich seinem mächtigen Gegner allein zu stellen. Hastings wählte einen Ort an der Südküste Englands, um zu landen. Die Dänen von Guthrum waren immer noch im Osten, daher reiste Hastings die Südküste entlang, bis er aus ihrem Gebiet heraus war. Es schien, als wolle er nichts tun, was sie feindlich stimmen könnte. Solange Guthrum lebte, hatte er eine starke Entschlossenheit gezeigt, den Invasionsplänen von Hastings zu widerstehen. Jetzt, da Guthrum nicht mehr da war, war sich Hastings nicht sicher, ob diejenigen, die ihm folgten, ihm Widerstand leisten würden. Wie dem auch sei, er entschied sich, ihr Land zu meiden. Also reiste er die Südküste Englands entlang, bis er aus ihrem Gebiet heraus war und bereitete sich dann darauf vor, zu landen. Er sammelte eine große Gruppe und wurde von vielen Abenteurern aus den Orten, die er passierte, begleitet. Seine Flotte umfasste mindestens 250 Schiffe. Schließlich erreichten sie einen Küstenabschnitt mit einem großen, sumpfigen Gebiet. Die Romney Marshes, ein großes Gebiet von 50.000 Morgen, sind heute ein wiedergewonnenes Land, das durch einen gut gebauten Deich vor dem Meer geschützt wird. Früher war dieser Ort ein riesiger Sumpf, der nur durch einen langsam fließenden Fluss befahrbar war, der sich durch eine dichte Pflanzenmasse schlängelte, bevor er schließlich das Meer erreichte. Hastings führte seine Schiffe den meandernden Fluss hinauf, bis er einen sichereren Ort zum Landen fand. Aber obwohl es fest war, war dieses Land fast so abgelegen und wild wie der Sumpf. Es war ein großer Wald, der unbewohnt aussah, abgesehen von ein paar Einheimischen an der tiefsten zugänglichen Stelle, die eine einfache Festung bauten. Hastings griff an und drängte sie zurück. Dann rückte er vor, fand eine gute Stelle, baute dort eine starke Festung und platzierte seine Armee darin.
Anschließend schickte er eine weitere Gruppe in die Nähe des Flusses Thames und bewegte sie landeinwärts, bis er einen guten Platz fand, wo er Verteidigungen wie bei der ersten Gruppe errichten konnte. Diese beiden Orte waren nicht weit voneinander entfernt. Er nutzte sie als Basis für seine Aktionen und unternahm von dort aus Ausflüge, um zu nehmen, was er konnte. Alfred stellte schnell eine Armee zusammen, um sich zu wehren, und es begann ein langer und zäher Krieg. Dieser Krieg hatte viele Ereignisse, darunter Märsche, Schlachten und Belagerungen. Beide Seiten hatten zu verschiedenen Zeiten ihre Erfolge. Diese Ereignisse im Detail und in Reihenfolge zu beschreiben, könnte genauso langweilig zu lesen sein, wie es der Krieg lang zu ertragen war. Alfred war sehr vorsichtig und zog es vor, den Feind langsam zu schwächen, indem er seine Ressourcen blockierte und ihn in die Enge trieb, anstatt große Schlachten zu riskieren. Einfach ausgedrückt: Wenn man einem mächtigen Eindringling gegenübersteht, nimmt die Invasion in der Regel eine Strategie der Wachsamkeit, Vorsicht und Verzögerung an. Andererseits verlassen sich Eindringlinge in der Regel auf schnelle und entschlossene Aktionen. Alfred verstand dies gut. Er plante, Hastings Vorräte abzuschneiden, ihn in die Enge zu treiben, seine Überfälle zu verhindern und jede separate Gruppe zu fangen. Auf diese Weise hoffte er, Hastings schließlich zur Kapitulation zu zwingen. Einmal, kurz nach Beginn des Krieges, täuschte Hastings typisch für das Geschick seines Volkes in Täuschung und List vor, er sei bereit, sich zu ergeben. Er begann darüber zu sprechen, dass er das Königreich friedlich verlassen würde, wenn Alfred zustimmte. Am wichtigsten war, dass er auch seine beiden Söhne taufen lassen würde, was Alfred sehr wichtig war. Während Alfred mit Hastings Streitkräften verhandelte, wurde ihm plötzlich klar, dass der Großteil der feindlichen Armee sich leise fortbewegt hatte. Sie waren heimlich auf dem Weg zu einem anderen Teil des Landes. Die Verhandlungen wurden sofort abgebrochen und Alfred und seine Streitkräfte verfolgten sie. Jede Hoffnung auf Frieden war verloren und der übliche Kreislauf von Belagerungen, Strategien, Schlachten und Rückzügen begann von neuem. Einmal gelang es Alfred, Hastings Lager zu erobern, als Hastings auf See war. Er fand dort Hastings Frau und Kinder und seine Soldaten schickten sie zu Alfred. Die Leute erwarteten, dass Alfred sie hart behandeln würde, wie es zu dieser Zeit üblich war. Stattdessen taufte Alfred die Kinder und schickte sie und ihre Mutter mit Geschenken und Freundlichkeit zurück zu Hastings. Hastings ließ sich von dieser Freundlichkeit nicht bewegen, oder, wenn er es tat, änderte es seine Handlungen nicht. Er kämpfte so hart wie eh und je weiter. Mit der Zeit bekam er mehr Unterstützung, bis er stark genug war, tief ins Land vorzudringen. Zuerst war er sehr erfolgreich, aber sein Erfolg verursachte bald Probleme. Es weckte das ganze Land, durch das er zog. Die Menschen eilten zum Kampf. Sie versammelten sich an verschiedenen Treffpunkten und näherten sich allmählich aus allen Richtungen der Armee von Hastings. Dies bremste seinen Vormarsch, sodass er seine Soldaten sammeln und eine Verteidigungsstellung einnehmen musste. So führte sein Sieg letztlich zu seinem Untergang. Ebenso wurde Alfreds und der Sieg der Sachsen bald zu einer Katastrophe für sie. Sie hatten es geschafft, Hastings zu fassen und seine Nahrungsversorgung abzuschneiden, in der Annahme, dass dies aufgrund großer Not zu seiner vollständigen Kapitulation führen würde. Statt sich jedoch zu ergeben, trieb diese Situation Hastings und seine Leute in die Verzweiflung. Angetrieben vom Wahnsinn, den ihre unerträglichen Leiden verursachten, brachen sie eines Tages aus ihrer Gefangenschaft aus. Nach einem heftigen Kampf, der einen Fluss mit Leichen füllte und sein Wasser rot färbte, gelang es der Mehrheit der ausgehungerten Rebellen zu entkommen. In einem Zustand heftiger Aufregung, teils Sieg, teils Flucht, kehrten sie zur Ostküste der Insel zurück, wo sie sichere Zufluchtsorte fanden. In den folgenden Feldzügen segelte eine Gruppe von Dänen mit ihrer Flotte die Themse hinauf.
Einige alte Geschichtsschreiber erzählen eine Geschichte über einen Trick, den Alfred anwandte, um sie gefangen zu nehmen, der schwer zu glauben scheint. Sie sagen, Alfred habe den Flusslauf durch das Graben neuer Kanäle verändert. Dadurch blieben die Schiffe auf trockenem Land stecken. Sie konnten sich nicht bewegen und wurden leicht von ihren Feinden besiegt. Diese Aussage scheint unwahrscheinlich. Ein Fluss wie die Themse fließt immer durch den tiefsten Teil des Landes in Richtung Meer. Außerdem muss die Wasseroberfläche des Flusses, damit Schiffe vom Meer auf ihm fahren können, in Meeresnähe sein. Es kann also keinen Ort geben, an dem das Wasser hingehen könnte, es sei denn, es ist ein Tal unterhalb des Meeresspiegels. Wenn sich Täler im Landesinneren befinden, füllen sie sich mit Wasser aus Bächen und Regen und werden zu Seen oder Meeren. Es ist also wahrscheinlich, dass Alfred etwas anderes tat, um die feindlichen Schiffe im Fluss zu fangen, etwas Realistischeres als das Ablassen des Wassers aus dem alten Flusslauf der Themse. Jahre vergingen, und obwohl weder die Sachsen noch die Dänen dauerhafte, eindeutige Siege errangen, verloren die Invasoren allmählich an Boden. Sie wurden von einer Festung zur anderen gedrängt, bis schließlich ihre einzigen sicheren Orte ihre Schiffe und die Seehäfen waren. Alfred zog in die Gebiete ein, die der Feind verlassen hatte. Als sie begannen, auf ihre Schiffe zu fliehen, ging er zur Küste. Er begann, seine Schiffe zu bauen und eine Flotte vorzubereiten, um seine Feinde auf dem Meer zu verfolgen. Bei dieser Aufgabe ging er ebenso ruhig, sorgfältig und effektiv vor wie bei seinen bisherigen Handlungen. Er baute seine Schiffe mit großer Sorgfalt. Sie waren doppelt so lang wie die dänischen, so konstruiert, dass sie stabiler, sicherer und eine größere Besatzung von Ruderern tragen konnten, was sie schneller und wendiger als die Schiffe des Feindes machte. Nachdem er seine Marine vorbereitet hatte, suchte Alfred nach einer Gelegenheit, ihre Fähigkeiten zu testen. Er hörte von einer Flotte nordischer Schiffe in der Nähe der Isle of Wight und schickte seine Flotte, um ihnen zu begegnen. Er bat den Anführer seiner Flotte, die Schiffe und die Männer zu erobern, ohne großen Schaden anzurichten und so viele wie möglich sicher zu ihm zurückzubringen. Alfreds Marine segelte mit 9 Schiffen. Sie erreichten die Isle of Wight und sahen 6 dänische Schiffe in einem Hafen. 3 dänische Schiffe waren im Wasser und kämpften tapfer gegen Alfreds Marine. Die anderen 3 waren am Ufer, bis die Flut zurückkehrte. Es sah so aus, als ob Alfreds Marine leicht gewinnen würde. Zunächst hatten sie auch die Oberhand. 3 Schiffe kamen, um gegen sie zu kämpfen. Sie eroberten 2, aber eines entkam mit nur 5 überlebenden Besatzungsmitgliedern. Die sächsischen Schiffe, die gegen diese Gegner siegreich waren, fuhren mutig in den Hafen ein, um die gestrandeten feindlichen Schiffe anzugreifen. Doch sie stellten fest, dass sie, während sie gegen die Aktiven und Starken gewonnen hatten, gegen die Hilflosen und Schwachen auf eine Niederlage zusteuerten. Sie blieben stecken, als sie sich den Sandbänken näherten, auf denen die Schiffe ihrer Feinde lagen. Die Ebbe setzte ein und strandete 3 Schiffe am Strand und ließ die anderen in schwierigen, gefährlichen Lagen zurück. Dies brachte alle in große Gefahr. Es kam zu einem brutalen Kampf in den Booten und am Ufer. Beide Seiten erlitten schwere Verluste. Letztlich segelten die Dänen, die sich zuerst befreien konnten, davon. Trotz einiger Schwierigkeiten gelang es den Sachsen, die dänischen Schiffe von ihrer Küste zu vertreiben und die Befreiung ihres Landes zu vollenden. Hastings selbst zog nach Frankreich, wo er seine Tage auf Land verbrachte, das er zuvor erobert hatte. Er war zu seinen Lebzeiten und noch viele Zeitalter danach berühmt. Seine Errungenschaften machten ihn zu einem Helden, und dieser Ruf wurde nicht dadurch gemindert, dass diese Taten Gewalt und Unrecht beinhalteten. Alfreds Ländereien waren wieder friedlich, und er kehrte zu seiner vorherigen Arbeit zurück. Allerdings blieb ihm nicht mehr viel Zeit. Hastings wurde schließlich um das Jahr 897 aus England vertrieben.
Alfred starb 900 oder 901. Er verbrachte die restliche Zeit damit, hart daran zu arbeiten, das Wohl und den Wohlstand seines Königreichs zu verbessern, wie er es vor dem Krieg getan hatte. Er konzentrierte sich darauf, Probleme zu beheben, Beschwerden zu bearbeiten und Unrecht zu korrigieren. Er sorgte für Fairness in allen Gerichten und hielt jeden Beamten zur Rechenschaft. Er beseitigte alle Missstände und sorgte für strenge Disziplin in allen Bildungs- und religiösen Institutionen. All dies tat er mit Freundlichkeit und aufrichtiger Hingabe an seine Pflicht gegenüber seinem Volk und Gott, so dass niemand ihm widersprach. Gute Menschen sahen ihn als ihren Helden, die Gleichgültigen wurden von seinem Geist inspiriert, während die Bösen zum Schweigen gebracht wurden, wenn sie sich nicht veränderten. Alfreds Kinder waren erwachsen geworden und schienen einige der Eigenschaften ihres Vaters zu besitzen. Seine Tochter Æthelfleda heiratete einen märzischen Prinzen. Sie war in England für ihre Intelligenz, Fähigkeiten und ihren guten Charakter bekannt. Sein ältester Sohn Edward war der nächste in der Thronfolge. Alfred war glücklich zu sehen, dass sein Sohn seinem guten Beispiel folgte und sich auf eine erfolgreiche Herrschaft vorbereitete. Alfred wusste, dass seine Krankheit ihn seinem Ende näher brachte. Als er spürte, dass seine Zeit nahte, rief er seinen Sohn Edward zu sich. Er gab Edward seine letzten Ratschläge, die die Regeln und Motive zeigten, die sein eigenes Leben leiteten. Mein lieber Sohn, setz dich zu mir, während ich wichtige Lektionen teile. Ich spüre, dass meine Zeit nahe ist. Ich werde schwächer und sehe gebrechlich aus. Meine Tage sind fast vorbei. Wir werden uns bald verabschieden. Ich werde zu einem anderen Ort reisen und dir alles hinterlassen, was ich habe. Mein liebes Kind, ich bitte dich, dich um dein Volk zu kümmern. Sei ein Vater für die Kinder und ein Freund der Witwen. Hilf den Armen, schütze und behüte die Schwachen und gib dein Bestes, um Unrecht zu korrigieren. Auch mein Sohn, halte dich immer an das Gesetz. Dann wird der Herr dich lieben und Gott wird deine Belohnung sein. Frage ihn um Rat, wann immer du ihn brauchst, und er wird dir helfen, all deine Wünsche zu erfüllen. Alfred war 52 Jahre alt, als er starb, ein Verlust, den alle spürten. Er wurde in der großen Kathedrale von Winchester begraben. Sein Sohn übernahm friedlich das Königreich, und es blühte auf. Die Pläne, die Alfred sein ganzes Leben lang verfolgt hatte, begannen schnell, ihre positiven Ergebnisse zu zeigen. Die Gebäude, die er geschaffen hat, stehen bis heute und wurden im Laufe der Zeit stärker und größer. Sein Andenken als ihr Erbauer wird so lange geachtet, wie sich die Menschen an die Vergangenheit erinnern.